wäre, würde ich instant nach Amerika ziehen. Bro, was? Digga, was? Einfach Nico stinkt? Ja, das stimmt natürlich, ja. So, warte mal. Trump. Oder was meinst du, Daimler? Schreib gerne auch rein. Ja. Weil sonst. Wer steht dahinter? Close. Close. Also es hätten uns schon Leute Das heißt, seine Freundin 34 geteilt durch 2, seine Freundin. Warte mal. Ist 17? Ich wollte nur testen, aber die ist nicht. Na, oh mein Gott, Vanessa, nein, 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 nein. Vanessa, das. Nein, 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 nein. Sie ist schon schön, aber nicht so schön, wie du denkst. Ne? Also du bist viel schöner. So, also let's go. Ja, das ist schon ein bisschen schlimm, Digga. So, was will ich noch sagen? Wir gehen jetzt kochen. Hoffentlich geht das jetzt. Nochmal wichtiger, aber du bist mit zwei T, ne? Du bist. Gut, danke, Digga. Nee, bleib, Sandu, wir lieben dich doch. Sando, Sando, so. Bleib Sando. hier. Ich würde 100 Bits! 100 Bits? Ist das. Wie viel ist das? Damit kannst du dir vielleicht 10. einen Kaugummi kaufen. Das sind 1 Franken, ne? 2 Franken. Arschritze, nix. Center Shop. 2 Euro. Center Shop. Nein, danke dir, Julian, für die 100 Bits. Ich küsse dein Ja, Herz, küssen. Mann. Danke dir, Herz. Julian, für den Kaugummi. Danke dir. Digga, ich will gar nicht, hä? Warum bist du so müde? Ich muss die ganze Zeit gähnen. Das ist wahrscheinlich, weil der Chat so Resident Sleep ist. Ja, genau, weil Deswegen. alle. Okay. Ah, die ist da oben, die Kiste, okay. Gut. Gehen wir da rauf? Oh, Ja, hier! dann, ja. Bombe bei dir, oder? Ja, ich höre irgendwie so etwas. Etwas explodieren. Ja, so gehört bei dir. Da, oh, fuck, wieso wo kommen die Schüsse? Ja, die kann auf mich schiessen, man sieht mich ja gar nicht. Aha, wo komisch, ich weiß nicht. Das bist doch du, du Horenarsch, ey. Ich bin wieder trollen. Oh Sniper. mein Gott, was ist denn das? Ja, ich muss denken, wieso schiesst da jetzt jemand durch die Wand auf mich? Ach, Digga. Clip, Chat. Clip, Clip, Clip. Das sind die Superbots, haben sie gesagt gehabt. Ganz ehrlich, Chat. Scheiß auf Steaks. Oh, Chat. John Pork ruft an. Okay, hallo? Ja? Ja, John? Was? Doch, ich habe mein Steak bezahlt, hä? Was? Ich werde angezeigt? Ach so. Phoebe hat das Steak nicht gezahlt. Nee, die ist doch vegan. Die ist doch vegetarisch, oder? Nein? Okay. Adi hat das Steak nicht bezahlt? Ja klar, hatte ich schon immer gedacht. Krass. Hätte ich nicht gedacht, Bro. Hey, danke dir, John. Danke dir, John. Danke dir, John Pork. Jetzt ruft er nochmal an. Ich bin überkrank. Super. Super. So, okay. Und es hat so viele Leute und ich check nichts. Ich check nichts. Ich check auch nicht. Dröhnen, das ist komplette Dröhnung. Adi hat Mütter gefickt. Was? Das hast du auch schon gemacht, aber. Der Einzige, der Mutter gefickt hat, ist Nicola Probst mit seiner Agentur, der er Videos macht. Ich mach jetzt nicht noch eins, ich mach jetzt nicht noch. Nee. Du lachst jetzt schon, du lachst jetzt schon. Nee, mach auch nicht mehr. Ja, moin, okay. TikTok. Digga, wenn ich bei TikTok so. Ey, ich hab nicht Geburtstag heute, Chat. Ich hab nicht Geburtstag heute, Chat, ihr Penner. Ich hab for real nicht Geburtstag. Hallo, lies mal. Bro, was? Ich lese ja. JPP, ich lese dein Zeugs. Bester Streamer seit immer. Alles Gute zum Geburtstag. Ich hab mir eigenen Weckerklingelton runtergeladen. Digga. Clip! Das ist der ganze Stream. Digga. Yo, Mann. Er ist einfach der ganze Stream hast du mir geschickt. Cool, Story, Digga. YB, deinem Namen gefällt mir. YB, Digga, Omega Lul. Aber wenn Schweizer Fußball, dann YB. Ey, ja, leider Aber gibt's Sparkling Lipton in der Schweiz? So mit einem kühlen Stich drin. Nicht, dass es so in dieses Gelb reingeht, sondern eher dieses so, Kalte. Eher weiß, ja, eher so Ja, okay, nicht ich ins weiß, was du Weiße, meinst. sondern so ins Kühle, ja. Boah, ich weiß nicht, ob es dir stehen würde, Ich auch nicht. Aber ich glaube, du könntest es easy ausprobieren. Ja, ich glaube auch. Ich mach's einfach mal. Weil ich glaube, entweder kommt es richtig geil oder es kommt scheiße. Richtig scheiße, aber wenn scheiße kommt, dann Aber ist wenn auch scheiße, lustig. du kannst es überfärben so. Blond geht ja mega easy. Stimmt, ja. Aber ich würde es machen. Meine Schuhe sind nass. Ich würd's Komplett. machen. Ja, was hast du erwartet? Remo, moin, Digga, moin. Ich wollte noch ein bisschen rumscrollen. Digga, aber ich finde keine Memes, keine guten Memes, ne, jetzt grad. Hä? Ich check das nicht. Imagine training hard your entire life and like this girl only to have your goal. Ach Mann, du sieh, ey, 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 baut, kann ich ja die Penis lutschen. Das habe ich gesehen. Da, hier, Chat, hier, Chat, hier, Chat, hier, Chat. Hier, Chat war das. Das war, das war, das war, das war. Schon nur dieser Frame, Digga. Meine Haare sind Katastrophe. Katastrophe. Ich wollte noch zum Friseur. Aber Deine Haare sind jetzt nicht mehr so Katastrophe, die. Wieder. Oh, das hätte so cool sein können. Ich hätte Ich hab so dich gut riden gemacht. müssen. Nein, ich hätte abfeuern müssen und du. Ich kann das. Ich bin die Weltbeste. Oh, mein Bro. Gott. Wisst ihr was? Ey, Chat, wisst ihr was? Ihr könnt mich mal am Arsch lecken, wirklich. Das ist Darf ich Katastrophe. Clip-Farm? Das ist kein Clip-Farming, Chat. Oh, Mann. Ey, Und du wirklich. bist wie Chef Strobel. Warum? Junge, Max und Chef Strobel haben das auch gemacht und Chef hat sich hinbekommen. Ey, aber es war, ey, for real. 4.0, ich hab eine Wette verloren. Das hat nichts mit Papa Platte zu tun, diese Frisur. Ich hatte den Mittelscheitel schon 4 Jahre davor. Es hat nichts mit Papa Platte zu tun. Und mein Setup sieht auch nicht aus wie Papa Platte. Wenn schon, dann sieht's aus wie Philo. Philo ist eine süße Maus. Philo würde ich auch, wenn ich müsste, würde ich ihm auch einblasen. So, okay. Milo 5.0? Verpisst euch! Ich habe tief hängende Titten. What the fuck? Oh, sie ist nicht 14. Sie ist nicht 14. Oder? Bro hat Crush auf Max? Nein, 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 chill. Ja. Okay, Aber ja, ich bin ready, ja. Ja, ist schon gut. Vielleicht logge ich mich nachher. Gut. Nachher schnell. Also, dann sind wir jetzt live. Juhu! Also Chat, seht ihr uns? Also sind wir live, hä? Seht man uns, oder Let's was? go! Sehr gespannt. Seht man uns? Eins im Chat, wenn man uns sieht. Eins im Chat, hä? Eins im Chat, wenn man uns Also, sieht. ihr seht die schöne Views, Chat, hä? Wir Mal- sind hier in Lauterbrunnen. Wunderschön. Es ist cool und crazy. Können wir Es ist schauen, vor wo allem alles warm. geht? Schreiben Sie eins? Ja, noch nicht. Bei mir bugt's. Oh. Cool. Oh, hat er geschrieben. Ich glaube. Sieht man irgendetwas? Hi, hi, hi. Sehen Ah, wir's? doch. Wir haben das Bild. Ja, ein bisschen- Ah, es ist ja ein bisschen Delay. Ja, stimmt. ihr seid Das live, hast du moin ja ist live. Ja, jetzt, jetzt. Okay, wir sind Eben, das live. ist Also- ja der Ding, der Delay, den du gesagt hast. W Kamera Quali, geil, geil, geil. Okay. Sehr geil. Schreiben mal das Eins in den Chat, Jungs. Yo, Ben Cruz, danke für den Sub. Aber ja, jetzt auf jeden Fall. Herzlich willkommen zu der Töffli-Tour hier aus dem wunderschönen Lauterbrunnen. Tal. Mit der absoluten Legende, mit dem Fabian, der Praktikant. Schaut euch die Schönheit mal an vom Mann. Ich bin nicht als Beauty-Influencer da. Doch, du bist ein wunderschöner Mann. Und Und eigentlich- unser Der kann eigentlich nur Englisch. Komisch, dass der eigentlich dabei ist. Checkt Ich niemand. bin heute mal die Schweizer Kultur am Kennenlernen, weißt du? Darum bin ich auf der Töffli-Tour dabei. Das ist eigentlich mehr so ein, wie sagen wir denn? Ein Beispiel für mich. Weißt du? So, dass ich mal die Schweiz erleben kann. Ich kann ja kein Schweizerdeutsch und so, darum. Der Diego aka Logic, nur für die Leute, die Ja, für die Leute einfach so ein nach halber random Typ. Bibel. Genau. Sind ihr alle schon 14 und hättet Töffli-Ausweis? Nein, leider noch nicht im Fall. Also Haben ich bin gerade 19 geworden, darum ja. Jetzt So. wirklich? Ja. Ich bin auch 19, ein bisschen älter, ja. Ah, du auch? Du bist auch 08. Aber ich Was bin haben wir auch für gerade Töfflis? 14 geworden. Ey, was haben wir für Töfflis? Das ist, glaube ich, die Number One gestellte Frage von den Leuten, oder? Ja, die Thomas, beste Thomas. Marke. Die beste Marke natürlich, oder? Also wir Also. können ja auch zeigen, oder? Wir zeigen euch jetzt, welche Töfflis die wir fahren. Und zwar, das ist das erste Töffli. Ja, Ich glaube, erzähl mal das ist etwas dies, dazu, oder? ja. Das ist dein Töffli, oder? Ja, voll. Also, dann Wo musst ist du meine erzählen. Cam? Ah, da ist ja Cam, ja voll, ja. Also über Cam kann ich mega viel erzählen. Nein, es ist ein Thomas Töffli, das ist sowieso die beste Marke. Also sie haben einen Quickstarter und Mit so. Abstand, Sie ja. haben auch da Elektrostarter dran. Es geht mega geil eigentlich mit Zweitakt und ja, findet auch Jungs, oder? Thomas. Thomas ist das Beste, oder? Ja, Bro, die nicken noch ein bisschen mit, ich glaube. Jungs. Zum Zeigen ihres Ciao und so. Ja, die Töfflis sind low-key ein bisschen cooler als unsere, glaube ich. Ja. Nein. Nein. Das Violette ist schon cool. Das ist schon. Also dies auch, das Rote auch natürlich. Also, die zwei sind jetzt, das sind eure Töfflis, gell? Ja, das sind unsere zwei, ja. Aber was sind das für welche? Also das hier ist das Piaggio Ciao. Und ja, das ist meins. Das sieht doch geil aus, ja, vor allem die Farbe ist sehr geil, ja. Racing. Boah. Shit, und das da? Ja, das ist Kilo. Kilo, Mann! Geil! Okay. Also ist eh egal, weil Thomas ist sowieso Nummer 1. Also ich weiß nicht, was haben wir? Ciao, Velo, was, nein, was ist? Velos oder so. Bro, das ist keine Ahnung. Bro, einfach Thomas Nummer 1, fertig! Ganz schlimm, Fertig. wirklich. Ciao, Das ist so ein richtiger Zürcher, der hat absolut keinen Plan von dem Töfflis. Ja. Pony ist Einer besser. muss ja ein bisschen, einer muss ein bisschen. Pony ist auch gut. Also, Chat. Wir haben auch Du wirklich musst die dies auch besten, noch zeigen. wir die besten Töfflis. Und zwar hier habe ich auf dem Töffli natürlich eine Cam. Die läuft natürlich schon. Hier lese ich euch, den Chat. Habe ich alles am Start. Aber natürlich auch genau das Gleiche. Ich glaub, es sind alles ein bisschen ähnliche Töfflis. Das Goated Thomas Töffli, ja. Absolut geil. Und das dritte Töffli ist irgendwie das Komischste. Ich komme nicht ganz draus, wieso. Das habe natürlich ich bekommen, Aber es ist ja klar. eigentlich das Schönste. Aber das ist eigentlich das Geilste von der Farbe. So. Es sieht geil Es aus, aber glänzt so richtig. es hä? fährt mit normalem Benzin. Ja, Ja. aber da hinten hat sie ja nochmal einen Tank. Für Zweitakt, oder? Ja, aber das habe ich noch nie gesehen, dass das so Trend ist. Bro, es ist einfach so ein Mischling, ich weiß nicht. Ja. Es ist einfach so. Well. Also Chat, Ja, schreibt euch- wie findet ihr Thomas Töfflis? Schreibt eure Lieblings-Töffli-Marken rein. Das ist das Wichtigste. Thomas Töffli von 1 bis 10, ganz klares 10. Ja, sag ich. eben, ihr werdet es ja dann sehen an der Geschwindigkeit, oder? Wir haben sie auf der Nadel gesehen. ja, wir sind, sie bewegt sich immer wieder ein bisschen. Herkules. Herkules Beste. Ja, das sind wirklich die Besten, Bro. Habe noch nie Ja, gehört. Fabian weiß, von was er redet. Der Fabian weiß genau. Also, ja, also die Idee, Chat, die Idee ist heute hier aus einem schönen, mega touristischen Lauterbrunnen auf Bern zu düsen. Bern City. Ambitionierte Route schon mal. Hoffentlich verheben die huere Töfflis. Also, Ja, wir tanken einfach das erste Mal dann schon in Interlaken natürlich. Zweitakt. Pony on top. Die meisten Leute schreiben, sie haben Pony und Buch. Das kommt Schon sicher krass, auch gell? noch. Das sind kommt schon sicher die auch noch eins. bekanntesten, ne? Oh, jetzt müssen wir schauen, dass wir aus dem Tal rauskommen. Jawohl. Da hat mega auf jeden viele Fall, ja. Basejumper, Wingsuiter. Es sind vor Neuer allem macht der bald. viel fucking Touristen. Hoffentlich kein Loch beim Auspuff. Nein. Wir nicht. Machen wir noch rein. Machen wir noch rein. Aber generell, was ich noch wollte sagen, jetzt haben wir schon drei Leute, die hier mit am Start sind. Und wir müssen. Ich könnte mitfahren, das ist eigentlich okay, bis jetzt noch. Also bis jetzt ist es ja noch im Jetzt ist Rahmen. voll okay. Bis jetzt Also haben nicht, sich dass alle es noch benommen. 100 sind. Also, Das Ding ist, solange ihr euch benehmt, solange ihr euch an die Straßenverkehrsregeln haltet, vor allem für den Stream, ich checke, dass ein paar Töffli-Jungs wahrscheinlich nicht fahren, wie man sollte. Aber das könnt ihr off-Stream machen oder irgendwo anders. Wenn ihr mitfahren, dann halt am besten an die Regeln halten, sonst werden die wahrscheinlich noch bastet und nicht wir. Von dem her, ja, ist auch für euch geschrieben. Ja, wir wollen ja eine schöne Ausfahrt haben schlussendlich, oder? Ja, es macht es für alle ein bisschen angenehmer, wenn sich jeder an die Regeln hält. Wo übernachtet ihr? Im Bellevue? Nein, nicht im Bellevue. Aber wir sagen nicht wo. Wir sagen In nicht wo. Victoria Jungfrau in Interlaken. Genau, ja. Ja, genau. Cam-Qualität besser als bei deutschen Tours. Hey! Crazy. Let's go! Crazy. W Moritz in den Chat! Hey, Das ist sehr das geil. ist unser Technik-Guy, der Man. Moritz besser als Carsten Oh, sag und das lieber alle nicht zu anderen. laut. Nachher wissen wir, wenn es gekracht hat. Ich sage es noch Die Welt ist nicht. klein. Ich sage es noch nicht zu laut, ja. Ja, heute ist auch noch so ein bisschen Gut. der Testtag. Wir schauen mal, ob das Ganze. Aber Maelo, machst mit den Füßen aufs Pedal. Well, fair. Knapp, knapp, Ist knapp. das euer Knapp, Ernst, oder was? knapp, knapp. Also, Come on, dog. Ja, auf jeden Fall, ihr könnt uns ja einfach hinschreiben, falls etwas nicht gut ist mit der Technik, mit dem Ton und so weiter und so fort. Auch wenn ihr sagt, dass etwas, wenn wir fahren, nicht passt, dann schreibt es einfach rein, dann können wir es wahrscheinlich heute nicht so gut fixen, erst morgen, aber wir haben ja mehrere Tage, wo wir das Ganze ein bisschen fixen und besser machen. Genau, genau. Und ja. Sehr That's it, nice, that's sehr it. nice. Was, Interview mit der Töffli, oder? Du willst noch ein Interview machen mit den Töffli-Buben, gell? Ja, wir sind natürlich auch schon Töffli-Buben, aber Wir wir können mich auch noch muten, wir ist ja sind kein drin. Nein, wir machen Nein, das nein. jetzt. Let's Machen go, wir, Jungs, machen wir immer let's im go. Stream. Benno, Also ansaugen. der Praktikant macht jetzt noch ein Video, glaube ich. Benno. Aber sein Kameramann, der Benno, ist noch beschäftigt. Der kommt jetzt gerade. Er geht schon Crash out. Ich glaub, unser Camper wird gerade weggeschickt. Ja, das ist ein bisschen Ja, ist das wirklich crazy. Also hier. Lauterbrunnen Bro, ist voller Touristen. Sorry, no das joke. gehört gar nicht mehr zu der Schweiz. Das ist insane. Es hat Also, nur Leute, die ehrlich, Englisch reden. Es ehrlich? hat kein Schweizer mehr da. Es ist- Ehrlich, es tut mir leid, die Leute, die zu Lauterbrunnen wohnen. Ja. Weil es ist Das wirklich ist schon crazy. es Ja, ist stimmt. so unglaublich Und überlaufen. sie reagieren schon ein bisschen hässig, wenn man ja, halt mit dem Auto Die sind oder mit alle dem Töffli durchfahren. angespannt. Aber man die kann es sind alle verstehen. angespannt. Oder? Ja, ich check's. Ich check. Würde ich da wohnen, ich wär einfach das ganze Jahr Crash out. Weil im Winter hast du Leute, im Sommer hast du Leute, im Frühling hast du Leute, im Herbst hast du vielleicht mal eine Woche weniger Leute. Aber sonst hast du immer Leute. Das ist Das ist schon crazy. Bro, das ist crazy. Und das ist jetzt erst in den letzten, keine Ahnung, 10 Jahren oder so gekommen, gell? Vorher, irgendwann einmal ist das ein verschlafenes Dorf gewesen. Mit schönen Wasserfällen und... Ja. Gut. Das ist schon Beef oder was? Ich weiss Nein, nicht. nein, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Ich weiss nicht, was er Nee, abklärt. Aber wenn er was am man noch Telefon ist, dann ist der Camper irgendwo anders. Ja. Ziemlich Was ich auf jeden Fall noch können sagen, unsere Sponsoren. Mit dem Camper wegfahren. Er hat müssen mit dem Camper wegfahren. Eben. Darum ist es, der Silvan ist wieder ein bisschen hinterher gefahren, um nicht zu parkieren. Er geht 10 Minuten, bevor wir abfahren, gebe ich ihm Bescheid. Dann kommt er her, danach kommen ich und der Moritz wieder hinten rein. So läuft Mal das. vielleicht auch. Sender. Sender. Also der Camper ist schon verschwunden. Ja, der ist Aber halt wir auch gross für Lauterbrunnen. Ja, aber wir könnten zum Beispiel noch auf dem Weg noch anzeigen. Das ist aber schon ein cooler Camper. Auf jeden Fall, wir machen sicher noch eine Tour, ja. Okay, nice. Auf jeden Fall. Und was wir noch haben, Chat, wir haben hier den Balin. Moin. YouTube-Video, Dokumentation. Und irgendwann auch noch raus, keine Ahnung, irgendwann. Aber der Balin ist auch da, der filmt damals auch mit. Das ist nicht irgendwie ein zweiter Stream oder so, der läuft, sondern für die Doku. Der macht ein bisschen Videodoku hier von dem Ganzen. Ja, das wird sehr, sehr geil. Das wird tough. Der Benno schaut, dass alles läuft. Benno schaut, dass alles läuft. Der Benno ist einfach der Er Guy, oversieht die ganze Tour und plant. Und schießt alle zusammen, dass sie ihre Stories machen und alle Kooperationssachen einhalten und dass wir Ja, das ist schon passiert, ist schon passiert. Dass wir dann dort sind. Gestern am Abend sind wir im Pool gesessen, im Whirlpool. Die anderen haben uns schon zusammengeschissen. Wo sind die Stories, wo sind die Stories? Ja. Von dem her, Beim Blubberbad, gell? Ist gut, Nicht mal entspannen hast können. So, die, blablabla. Da kommt der Tipptopp. Benno. Bro, du musst die fucking Story noch posten. Shit, Alter. Ich sage, ich wäre zu euch ins Zimmer gekommen, wäre ich nicht noch gekommen. Eben, das ist ein giftiger Chat, das ist ein No giftiger. problem. So, Aber du machst es richtig, Benno. der Praktikant macht jetzt noch mit euch ein kleines Review von den Töfflis. Also, Ja, jetzt gibt's Töffel-Interview, hä? Ich film. Also Jungs, erzähl mal etwas Also, zu Chat, euch. jetzt der Fabian Was in ist das Beste? Also in seinem Natural Habitat. Sicher das Beste. Es geht vielleicht ein bisschen viel kaputt, aber... Ah, das geht schon. Und dies ist das? Ja, das ist Chilo. Das ist jetzt schon Jawohl. Ich finde Piaggio schon gut. Ah, ist Chilo auch von Piaggio? Nein, Also, ich habe selber das Piaggio, aber ich fahre auch das Chilo. also, oh, wow, krass. Wie schnell könnt ihr jetzt? Meins ist jetzt echt Ori und geht 30, 35. Das ist perfekt in einem guten Rahmen. Also, jetzt machen wir uns auf den Weg auf Interlaken. Also, passt schon. Passt schon. Mikrofon? Yes, Danke nochmal. noch, Jungs. Und da von meiner Seite noch, wo ist mein Helm? Ja, hier. Den müssen wir jetzt im Silvan schnell zeigen. Habe ich noch schnell wollen sagen. Ja, weil, also ihr sagt, wenn wir sollen fahren. Ja, ist alles gut. Meine Damen und 10 Herren, Minuten, gehen wir. 10 Minuten gut. Ja, das ist noch ein grosses Dann können wir Dankeschön an Silvan schon Bescheid geben. unsere Sponsoren, ganz ehrlich. Und zwar Scoop ist full hier mit dabei. Morgen machen wir noch, gehen wir noch zu einer Coop-Tankstelle, machen dort noch ein Interview mit Coop. Also Coop Pronto ist Szene. Coop machen wir. Coop ist Sponsor und ganz, ganz großes Dankeschön. Also Danke. wir werden hier auf jeden Fall nur bei Coop einkaufen. Natürlich. Ja, Wer ist hätte klar, man auch ja. sonst gemacht, natürlich. Das mache ich oder? ja schon, ja. Natürlich, Eben, ja. selbstverständlich, So, sowieso. Coop, Selbstverständlich, Coop Pronto, Coop Tankstelle. Aber, no, aber wirklich jetzt, Das ist das Beste. Coop Pronto. ich gehe immer in Coop Pronto. Ja, das ist mega fein. Also- ja. Und ihr Leute, Ich mache auch meinen Wocheneinkauf im Coop Pronto. Nein, das nicht, das Wie andere. Wie Das macht andere. nur der Adi. Ja, der Das ist, macht nur der Adi, der macht in der Woche Einkauf im Coop Pronto. Hä, check aber ich das ist oh, der ist so selten, der ist so selten in Der Basel. ist nie daheim. Der, Ja, der ist so selten Ah, darum da. auf dem Weg. Der geht da rein, zack. Ja, Krass, ja, ist hä? unglaublich, ja. Ja. Und der Steve Merson mit dem E-Scooter. Nein, der könnte nicht Haben wir jetzt mitheben. nicht organisiert. Er könnte einfach nicht, weil Nein. E-Scooter fährt 20, 25, weißt du? Also- Und wir fahren einfach 30 Mal, weißt du? Wenn du das denkst. Und der hat sicher nicht so eine geile Reichweite, das Elektro-Göppel. Ja, das ist ja so. Content-technisch Reichweite schon, aber unsere. Auf jeden Fall, wir sind uns alle, glaub, einig, dass Töfflis 10 Millionen Mal besser sind als E-Scooter. Ich glaube, da sind wir uns E-Scooter, einig, oder? E-Roller, wir müssen sagen. Also All das E-Zeug weg, bringen uns die Töfflis, weil wir sind echte Töffli-Buben. hä? Voilà, voilà. Normalerweise ist ja mehr in der Stadt so E-Scooter, E-Roller. Es ist mehr ein Stadt-Land-Ding halt so. Ja, safe, Wir sind safe, ja alle vom Dorf, oder? Ja. Wir sind alles Dörfler, ja. Ich will Hönk auch als Dorf zählen, Bro. Doch. Doch. Also Stadtrand, das ist Hey, schon fast Flo. Regensdorf. Moin Flo, alles klar bei dir? Stadtrand, ja. Genau. Dies ist ein Dorf, ja. Mies, ja, ganz klar. Mies ist 100% das Dorf. Ich komme- Shoutout, Ja. Shoutout Russiken und Shoutout Fribourg. Ja. Ganz Fribourg ist ein Dorf. Ja, Nein, das nein, stimmt nein, schon. Fribourg ist kein Dorf. Aber ich Ganz komme vom Dorf. Fribourg. Well, Bro, wir ganz, sind also in ganz Fribourg ist Wir es sind Dorf. mit der Bahn gefahren in Fribourg, wo mit Wasserballast, also mit Abwasser fährt. Mit also, Scheiße laufen. Also eigentlich, ja, ich weiß jetzt nicht, was du für Restrictions hast. Du darfst alles sagen im Ja. Stream. Im Stream darfst du alles sagen, ja. Ja. Ok, Also, Also Nicht alles, alles. Fabian, im Rahmen, alles im im Rahmen. Rahmen. Ja. Alles gut für Personal Brand. Velotour würde ich euch noch sehen. So heiß, so heiß. Nein, wir sind Nein, also, das macht der Bolliger. Das macht der Bolliger. wir sind ihr Velofahrer? Nein, Ich bin null, nicht leider. Velofahrer. Bis jetzt noch gar Mein nicht, ja. Arsch tut schon jetzt immer so ein bisschen weh und der Sattel ist so viel breiter wie ein Velo schon. Eben, Das ist ja. nicht gut, ja. Das ist unsere erste. Kein trainierter Arsch. Genau, ja, Chat. Also, für die, die es jetzt noch nicht gesehen haben, wir fahren von Lauterbrunnen auf Bern, morgen von Bern auf Luzern, dann von Luzern in die Innerschweiz über Lunger auf Meiringen. Yes. Zu Meiringen unten fahren wir über den Sustenpass. Das ist voll Katastrophe. Das ist eine Katastrophe. Das ist Du richtig hast dumm. geplant. Und dann Also, von über den Sustenpass, Altdorf. Stören. Einfach nur, dass wir euch langsam ready machen, damit man eigentlich, sobald der Silvan kommt, dass ich und der Moritz einsteigen. Nicht, dass er nochmal muss Nein, er kann ja nicht. Eben. Ah, ja, Weißt, ist er gut. hält Ist kurz gut, ja. an. Kommt Wir jetzt, hoffen- Ist gut. Er ist Eben, das weg. ist Sag Power mal von schnell, Benno. Das schnell. Also also, in 5 Minuten fahren. Ja, also Einfach reinkommen, es ist gut. Ja, ich komme einfach rein. Es ist einfach, ihr macht euch ready, damit wir einfach, sobald er da ist, losfahren. Chat, ihr müsst wissen, der Benno hat Hosen an. Der hat Hosen an. Ey, wir In der sind alles Beziehung, seine Seine Bitches, Sklaven. Ah, also das habe ich jetzt nicht sagen. Wir sind seine Wir Bitches. sind eigentlich einfach Theoretisch. Content-Huren. Ganz ehrlich. Ja. Was wir können machen, wir können schon auf Ganz die klar. Cam switchen. Ja, Wir können können wir vielleicht machen. einfach ein bisschen hinter dem Töffli stehen. Können wir machen. Und dann gehe ich mich schon mal go ready machen. Tipptopp. Problem ist, Was? es ist einfach Sustenpass so crazy. heiß Eben noch, irgendwie. dass ich noch fertig mache. Dann Zum Glück kann ich über Sustenpass auf Altdorf, von Altdorf auf Zug, über Rappi und dann auf Zürich. Also das ist die ganze Route. Also ich glaube, wie sie guckt. Wir sind so. Jo, Adi, moin! Moin, Bro, du musst eigentlich auch noch mal Adi, vorbeikommen, ey, etwas ey, essen. Der hat einfach meine DM ignoriert, gell? Ich habe ihm gestern geschrieben, du kommst schon auf die Töffli-Tour. Habe noch nichts gehört. Ja, Adi hat keine Zeit, der muss Paddel spielen. Der muss Adi, Paddel spielen. scheiß auf Paddel. Also Minimum ein paar Stunden musst du Der muss ankommen. Paddel spielen, 100%. Ist das nicht der Praktikant vom Praktikant? Doch, doch, doch. Ja, natürlich. genau, Praktikant vom Praktikant. Oh, der goated, goated. Gehen die auf Goated den shit. Heliport spotten? Nein, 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 nein. Ja, oh, das wäre so geil. Bitte können wir go Heli spotten. Wir haben keine Zeit für Helispotting. So, wir Mann, müssen aber jetzt- jemand muss den Pipo. Hoi miteinander! Der Pipo ist einfach weg. Natürlich langsam ready, bitte. Wir, Wir machen uns ready. Wir machen im Ehren vom Pippo, gehen wir nachher go Helispotten. Wir müssen so eine ganze Schlange machen voll Töfflis und alle so in Ehre vom Pipo, ja. Also Chat. Weißt du noch, welches Töffli dies ist? Jawohl, also Chat. Meine Damen und Herren, ich bin jetzt hier auf dem Töffli. So. Überall. Ihr seht mich jetzt auf dem Töffli. Töffli, oder? Puh, das ist eine verhuere Hitze. Zeigen, Schon das jetzt? wird, Mega gut genormt mal auf die schauen, wie das Sendung. jetzt kommt. Also jetzt fahren wir los, sehr schmal Sehr auf, geil. So, aber wo wir fahren müssen, wir an? wir müssen noch. Interlaken, nachher noch auf Bern. Ah, da. Seht ihr mir hier? Mal ist mein schauen, das Stream, wird ja. jetzt erst mal ein bisschen länger fahren. Mal schauen, wie das kommt. So, Chat, wir fahren jetzt gerade los. Du musst noch vor mir. Oder warte schnell. So. Jetzt muss ich hier den Helm machen, sorry. Ah, da So, grüß gut, draufstellen, Chat. oder? Wie ist das Audio, meine Damen und Herren? Sind ihr nervös, Jungs? Benno ist der Ah, Trimax von Tour, ja genau, ja. Werkzeug auch dabei. Ja, er Ja. hat's dabei, das Werkzeug. Nein, Mechs. Also, ich hab's nicht dabei. Chat, ich hab's nicht dabei. Von dem her haben wir massive Ja, wir haben unseren Personal Mech irgendwie Darum jetzt, sind wir mega gut vorbereitet. irgendwie jetzt einfach an Also gehen wir raus, oder wie? Ah nein, Jetzt die sind müssen wir noch dort. Die stehen Was noch dort, ja. Seht ihr, Ist gut. Chat, seht ihr mir in dem Fall jetzt über Dickheim hier? Also hallo. Wie findet ihr eigentlich meinen Helm? Ist der tough oder was? Ist der tough, der Helm, oder wie? Ja, gehen wir Schon glaube auf gestern die Seite, oder? Da für Der die... Praktikant ist Trimax. Wieso? Was macht er? Du siehst einfach aus wie Trimax, glaub ich. Okay, Was? Schnell Danke, Chat. Töffli. Danke, Glaub Chat. jetzt, ja, oder? Also sie warten da auf irgendetwas, aber ja, Velo wenn wir mal anscheinend. einfach, gehen wir Der führen. Balin muss das Velo. Gehen wir führen. Das ist schon hässig, ja. Das ist schon eine hässig. Das sind alle hässig auf uns. Also! Also Töfflis! Hey Chat, ich muss unbedingt sagen, ob ihr uns hört beim Töffli fahren, gell? Ja, jetzt müsst ihr unbedingt zeigen, wie das Audio ist. Ja, unbedingt sagen, wie das Audio ist beim Töffli fahren. Also, vamos! So, also. Let's go, Chat. Let's go, let's go. Digga, Let's go, das let's go. Lauterbrunnen ist voll, hey. Mein Gott! Wir müssen jetzt warten auf den, bis der Silvan mit dem Camper kommt, oder? Gut. Milo sieht komisch aus mit dem Visier. Ohne sieht man dich deutlich besser. Ohne Visier sieht man mich besser, oder wie? Du ist super. Ja, der Maelo hat Angst wegen dem Schutz, das ist eben das Problem. Nein, Bro, ohne Visier, ich habe trockene Augen in 10 Minuten. Aber egal. Ist der Stream so verzögert? Ich glaube, der Stream ist relativ verzögert. Ich glaube, ich muss im Moritz nochmal. Also ich glaube eine Minute oder so. Ja, ist ein bisschen viel. Also, wir müssen schauen, dass wir es eventuell noch ein bisschen weniger verzögert haben. Weil jetzt, wenn ich schreibe, ich will mal die Also- Verzögerung checken, Chat. Der Schreibt Leute, jetzt der Camper kommt. eins in den Chat. Jetzt eins in den Chat schreiben, dann schauen wir wegen der Verzögerung. Und ich bin gerade am Überlegen, Ja, was? müssen wir eventuell so machen, dass einfach der hier das Audio hat oder ist es störend, dass ihr alles hört? Ja, müssten let us wir noch know, schauen. Chat, let us know. Ihr müsst uns ein bisschen Feedback geben, das mal. Also wir müssen gehen, Sie Maelo. steigen jetzt ein und dann kommen wir gerade vor, oder? Wir gehen vor den Camper, ja. Genau. Also, können wir schnell schauen. Also Fabian, let's go. Oh, mein Töffli! Ist auch korrekt. Das Töffel ist so abgekackt. So, ich fahren, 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 fahren. Also, wir Also müssen, los, los, los. Nein, wir müssen direkt vor den. Wir gehen, Sind wir gut, oder wir was? Gehen ihr vor, Jungs? Let's go. Also, go, let's go, let's ist go. gut, hä? Nur vor. Ei, ei, ei. Scheiße! Ei, ei, ei. Oh mein Gott! Let's go! Oh mein Gott, das erste Mal Töffli-Tour! Töffli-Tour geht los, Baby! Let's Töffli-Tour go! geht los! Ei, ei, ei. Und die Leute sind schon hässig auf uns. Danke, Chat. Danke Die Leute fürs sind Feedback, sauer. aber das bin ich im Delay ist noch zweiten nicht zu Gang. viel. Und jetzt, wenn wir fahren, ist das Audio gut, weil das ist noch wichtig zum Wissen. Genau. Hey, ich küsse eures Herz. Ich bin Töffli-Tour, unglaublich Bock. Baby! Wir fahren jetzt erst mal. Ich habe unglaublich Bock auf die Täfli, du. Und eben, Moritz und so weiter und so laut. Ah, ist alles laut. Camper hinter Jungs, uns. Jungs, ich kann leislicher reden, gell, weil wir es nicht so mögen. Ja, ist gut, Maelo. Alter, schau, da ist ein Heli. No. Das sagt der Mann, ich Chat, will sagt da das. Der Chat sagt das, wir können leislicher reden. Aha, okay, ja, wir geben uns Mühe, Chat, aber auf dem Töffel ist hure laut eben. Aber wir geben uns Mühe. Einfach ein bisschen leislicher reden, meine Damen und Herren. Ja, let's go, let's go, let's go. Wir geben Okay, uns Mühe, Töffli. Chat. W Chat, by the way. Töffli ist damit laut. Ist Töffli zu laut, oder was? Bro, der läuft mir Das einfach muss vor die so Fresse. sein. Es gibt einen Vibe, es gibt einen Gibt so Vibe. 360-Cam, ja, ich weiß, ja. Auf welcher Cam seid ihr jetzt eigentlich? Seid ihr auf der Camper-Cam oder auf meiner Cam hier? Ich glaube, das Absolut switcht da nichts, Cinema. Maelo. Ich glaube, der Moritz tut das ein bisschen manuell switchen. Ui, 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 die. Oh, da laufen Flo. die Leute kreuz und quer über die Straße. Geil Mode, Bro. Geil Mode. Postet Bro, aber- alle rein. Postet alle rein, das Töffli-Mode, das er gerade rein postet hat, Chat. Selber Töffli la, Hugo. Chain! Selber la, Hugo. Bro, also da in Lauterbrunnen fahren ist eine Katastrophe. Ey. Ja, das ist crazy. Ja, Aber hier in also Lauterbrunnen. eigentlich schon schön, aber es ist einfach voll mit Ja, es Autos ist voll und mit Leuten. Crazy. Jungs, die Töffli fahren gut, gell? Also, es ist mega gut im Fall. Keine Fahren Ahnung, gut wie viel Tank wir noch haben. Nein, also Mech hat gesagt, bis 4 zu lange. Tipptopp, Stimmt. tipptopp, tipptopp, Stimmt. tipptopp. Also Ja, hier runter von können wir mir so. aus können wir schon schneller. Also, tschüss, Lauterbrunnen. Tschüss, Tschüss, Lauterbrunnen. Lauterbrunnen. Let's go. Endlich weg von da, ey Gott. Mein Gott. Endlich weg aus dem Loch. Endlich ist weg das- aus dem Hurenloch mit Touristen. Oh Scheiße, es würde sich hure illegal an jetzt auf die 80er Straße. Ja. Ah, Also hier ist ich sag Jungs und Chat, ich glaube, wir werden sicher einmal von der Polizei rausgenommen, Minimum auf dieser Tour. Nein. Hey, Sag die ich. anderen Töfflis, Flo hat in den Chat geschrieben, wer sind die anderen Töfflis? Ihr denkt, die sind nur drei. Ja, wir sind eigentlich auch nur drei. Die anderen drei vor uns sind Zuschauer, die Oh, uns jetzt Stream live snipe, die Extreme Snipe, bevor der Stream los ist gegangen. Das ist verrückt. Der erste ist schon gestern gekommen. Fahren wir hier an Thun vorbei. Ja, wir fahren zu Thun safe vorbei, ja. Also wir fahren Also. via Interlaken und dann Thun. Jetzt sind wir auf 40 km/h, oder? Ja, ungefähr, ja. Alter, Wow, Top Speed! shit, Mann. Fahren die durch Belp? Ich weiß es nicht, ob wir durch Belp fahren, ehrlich gesagt. Belp Kann man nicht sagen. Flughafen. Zum Bundesratschat. Ja, machen wir. Oh, Alter, erste heftige Kurve. Erste Kurve! Oh, Wow. Alter, das war kriminell gewesen. Alter, Aber Jungs, ich muss schon sagen, das hat schon einen Vibe, oder? Das ist Definitiv. wirklich sehr geil, ja. geil. Das ist sehr geil. Und zum Glück Das haben ist ein riesen Vibe, ja. Vor allem mit dem Sommertöffel ist da. wir, also mit Ich Thomas ist eh das Aber Beste. Chat, ihr müsst wissen, wir werden die Scheisse. Leute hinter uns Scheisse. so abfucken. Ich glaube, die hinter uns sind schon hässlich. Ich meine, ich bin so langsam irgendwie. Ich kann ich hier auch. mit dem Maelo nicht mehr aufholen. Ich auch. Ich mache langsam, ich mache langsam, ich mache langsam. Hey, ich weiss nicht, was geht. Ja, du hast ein bisschen langsamer fahren, Maelo. Kann der Benno Kriminell. schnell aus dem Auto filmen? Bro. @Benno. Ich sage euch ganz ehrlich, die Autos hinter uns, die drehen komplett durch. Ich habe richtig schlechtes Gewissen. Bro, wäre ich der Autofahrer, ich hätte schon lange gehupt. Ja, ich glaube, wir müssen auf die Seite, oder? Jungs, wir müssen auf die Seite. 10 Kilometer Stau hinten dran. Wirklich jetzt? Wirklich? Jetzt schon, oder was? Oh well. Ja, da ist eine Bushaltestelle. Komm, Bushaltestelle, schnell durchlassen. Einfach, dass der Camper Platz hat. Der Camper hat also nicht da Platz. können wir schnell die Autos Schwierig, durchlassen. da wird schwierig, Bro. Da! Bei der nächsten Ausfahrt raus. Ja, noch nicht. Ich hab gedacht, da hat ein bisschen mehr Platz. Ja, Hier raus. Nein. Nein. Nein, das ist Das ist auch dann auch scheiße. blöd. Das ist dann auch blöd. Aber wir haben nochmal einen Camper Hier, hinter nein. uns. Also wir haben einen Camper, unser Camper und hinter unserem Camper ist auch noch mal ein Camper. Also es ist doppelt mühsam für die Leute. Also, nicht so deep. Könnt ihr kurz Auto? Auto überholen, Auto überholen, Auto überholen. Irgendwo raus. Ich weiß nicht wo, wir können nicht raus. Bro, wir können raus, wir sind geguckt. Ah, hier unten. Wir sind geguckt. Ah, Hier dort, unten, hier unten. Ja. Dort rechts raus, hä? Rechts Hey, raus. wir fahren aber jetzt so schnell. Uiuiui. Rechts raus. Bist du am Blinken, Fabian? Jetzt, oder? Ja, jetzt raus, raus, raus. Nein, die Jungs fahren einfach weiter. Ja, noch. So gut. Die holen wir so auf. Am Camper Platz geben. Nein. Ja, schau mal den Stau. Schau mal den Stau. Scheiße. Schau Ja, mal den Stau. Aber das ist im Fall noch nichts, das wird noch viel schlimmer dann. Moritz muss in den Chat schreiben, immerhin sind Velofahrer ab heute nicht mehr Staatsfeind Nummer 1. Verstehe Bro, nichts von wir fucken die ganze Schweiz ab. Ah, gehen wir. Los. Bro, wir fucken wirklich die ganze Schweiz ab. Es tut mir wirklich leid an jeden Autofahrer, der das vielleicht sieht. Es tut mir wirklich leid. Fahren einfach, Bro. Ja, Ach so, machen wir. Töffli ist ein Vibe, Töffli ist ein Vibe. Das versteht jeder. Ausser Boah, dass mein Arsch ist fett am Shaken. Ich fühle mich wie Ah, doch, Shakira. Meinen auch. Gotthardstau. Heute am Abend, SRF 3 macht eine Durchsage, Stau oder stockender Verkehr Richtung Bern. Wegen 5 Töfflis. Wegen Töffli-Tour. Es liegen Scheisse. Gegenstände auf der Fahrbahn. Also 3 Töfflis. Moin, Elefant Elias, moin. Ey, übrigens, danke Chat, seid ihr alle am Start, das freut mich mega. Ich lese die ganze Zeit Chat übrigens. Die anderen Jungs hoffentlich auch. Ich glaube, Der Chat, ja. Der Diego hat den Wie Chat viele offen. Zuschauer haben wir mal hier noch? Ich hab keine Ahnung. Dass du noch überhaupt den Weg findest durch die Straße, so mit Sicht aufs Handy. Sorry, was? Geile Verbindung. Ist die Verbindung gut? Ich höre euch schon. Ich glaube schon, ja. Oh, Das es ist muss man ehrlich. auch können, wieder mal und gleichzeitig Chat lesen und deckeln. Kann nicht jeder, ja. Ja. Auf Waze ist das schon gemeldet. Ja, Waze, Gott verdammt sich nochmal. Hey, Scheiße nochmal. Broski. So, wir sind unterwegs. 152, geil, W Leute, W Let's Leute. go! Big Auf up Twitch. Chat! Sehr geil. Danke vielmals. Auf Twitch und auf YouTube kein Plan. Ich weiß nicht, ob ich den YouTube-Chat überhaupt sehe. Ich möchte den nämlich sehen, das wäre geil. Ich muss den YouTube-Chat noch irgendwie aufschlagen. Also ich muss eh sagen, ganze Chat, ganze Töffli-Community, fett Liebe, weil die Töffli-Community ist wirklich cool. So, YouTube-Chat, ich habe euch jetzt offen. Ich sehe YouTube-Chat auch. Eins im Hey, YouTube-Chat. let's go! Eins im YouTube-Chat bitte. Ich sehe jetzt beide Chats, meine Damen und Herren. Endlich machst du mal deinen Job, Maelo, Gott. Ja. Rede mal, mein Arsch. Rede, mein Arsch, rede. Sind eigentlich noch hinten dran? Ja, wir sind noch da, ja. Ich bin irgendwie zu langsam. Ah nein, jetzt komme ich. Alter, crazy. Hey, Aber Chat. das ist schon schön, das ist irgendwie schon geil, nicht? Ja, Ich bin mir wirklich, schon ey, mehr also, Geschwindigkeit gewöhnt, aber Chat, wie Ja, lange ja, reden wir? aber das ist eben zum Geniessen, Fabian, zum Geniessen, weißt du? In dem Tempo, Chat, was denkt ihr, wie lange haben wir auf Bern? Jetzt muss man mal schätzen. Also Ich mein Arsch sag tut jetzt schon weh. Ich sag, Oh, mit hier. Fuchsschwanz wären wir schneller. Sally! Sally, oh, die haben keine Freude. Oh, also ich habe noch viel mehr so happy Gesichter mich gefreut. Aber schau, da links ist ja auch ein mega Stau. Da ist auch Stau, ja. Es muss nur einer langsam fahren, ein Tourist, ein Appenzell Innerrhoden. Ja, hupen den Ball, hupen den Ball! Hupen, hupen, hupen! Bist du Hupen, dumm? komm! Hopp, hopp, hopp! Yeah! Let's go! Es hat mich niemand gefreut. Aber weißt du, wieso niemand gefreut hat? Da fährt auch kein Schweizer rauf. Der Das hat einzige auch was. Schweizer. Die kennen das nicht, den Töffli-Wein. Hey, wie viel Bis Stau vier haben wir hinten dran? Wahrscheinlich so viel, oder? Rechts nach Grindelwald, ich weiss, rechts wäre nach Grindelwald gewesen. Aber Chat, Stört euch der Delay? Und dann können wir schauen, dass wir ein bisschen weniger Delay haben. Weil ich kann jetzt nicht so eins zu eins mit euch reden. Das ist gefühlt eine Minute später. Ich wollte es noch einmal ganz kurz testen. Jetzt schreibt das eins in den Chat. Okay, jetzt bin ich gespannt. Nice. Nochmal kurz raus, Jungs, nochmal kurz raus. Okay, ja. Da können wir raus, da können wir Raus, raus. Raus, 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 raus. Raus, raus, raus. Haben Sie es gecheckt? Ja, so halbwegs. Ah, nice reagiert. Führen, führen, führen. Gänsehose. Gänsehose. Sorry, sorry. Nein, was sorry? Das Stöffli Ist ein Tour, go! bisschen ass. Eins, eins, eins. Ja, wir haben ungefähr 30 Sekunden. 30, 40 Sekunden Delay, das ist ein bisschen viel. Wir schauen, dass wir das können umstellen können, dass wir weniger Delay haben. Gut, ja, können wir. Okay, los. Komm du noch vor. Bro, aber ich muss schon sagen, von uns drei, der Maelo sieht schon am meisten aus wie ein Töffli-Bub. Ganz Ja, klar. vor allem mit dem Bauchtäschchen. Also das finde ich mega cool. Bro, Also ich bin schon- mit dem Bauchtäschchen, ja, ganz klar, ja. Das ist wirklich das Beste. Also nein, es ist eigentlich schon so Underdog, das Bauchtäschchen. Ist das Bauchtäschchen ein bisschen zesty? Ja. Nicht nur ein bisschen, Maelo. Schon gut. Aber ja, Ich schreib akzeptiere jetzt dich so, wie du bist. Alles gut. noch. Ja, sicher. Sicher. Töffli-Tour ist für alle. Ja. Leck hey, ja, wirklich. Ich glaube, Chat, wir werden es Ausser neu der, einrichten. Moritz, hörst du uns? Hörst du uns eigentlich, Moritz? Ja, Moritz, kannst du mal eine Nachricht, also mit uns reden, wenn das geht? Moritz, wenn du uns hörst, könntest du, haben wir das Realtime IRL, also unsere Realtime Location? Vaper-Täschli. Ich habe noch nie gevaped in meinem Leben, Digga. Ich bin nicht so einer, Chat. Chat, das stimmt nicht, weil ich bin mit dem Maelo am Frauenfall war und ja, Ja, wir können nicht uns selber ausmalen. Jungs, ich könnte das Red Bull vertragen. Oh! Hey Chat, schreibt mal rein, welches Red Bull das Beste ist, weil ich bin ein Red Bull Mate Fan. Das ist echt hure fein. Aber schreibt mal rein, was das beste Red Bull ist. Gletscher Ice Bro oder der Gummy Bear. Was ist es? Iced White Gummy Bear. Gletscher Eis ist auch fein, ja. Das haben wir exklusiv dabei. Das ist geil. Und das Mate ist natürlich auch geil, ja. Das Red Bull Mate ist top. Sehr geil. Aber ist schon Aber schön, jetzt da neben uns haben wir einen Fluss. Es ist mega. Das ist, glaube ich, die Aare, hätte ich gesagt. Nein, die Aare sagst du. Bist du sicher? Ja, ist die Aare oder nicht? Nein, ich Bro, glaub das ist nicht die Aare. Ich glaube nicht, Bro. Das ist Bro, nicht die Aare, Bro. Die Aare, die kommt von, die fließt, glaube ich, aus dem Brienzersee, aus dem Thunersee raus oder so. Egal, Ist die Aare nicht von Lauterbrunnen? Das ist gefährliches Halbwissen, Bro. Also auf jeden Fall irgendein Fluss. Ich habe jetzt gedacht Aare, aber ja, irgendein Fluss. Wenn Logic sagt, Aare ist Aare. Perfekt. Passt schon, Bro. Rede, rede. Aber es ist mega angenehm mit dem Fahrtwind. Ja, so geht's. Aber ich glaube, jetzt ist noch morgen, gell? Es ist 11 Uhr. Ich glaube, es wird noch heißer, Digga. Ja, also es ist Also schon heiß, aber mit Fahrtwind geht. Also zum Fahren ist super jetzt. Juhu! Yeehaw! Das ist Sahne. Giuseppe, das ist nicht Sahne, Bro. Das ist nicht Sahne. Ja, Welcher Fluss? Sahne, Sahne. Welcher Fluss ist das hier, Chat? Was würdest Das du ist sagen? nicht Sahne und auch nicht Aare. Das heisst Also irgendwie- ich sag, das ist die Aare, weil schau mal, wie die fließt. Das muss die Bro, Aare ich sage, sein. es ist Limmat. Ich sage, es ist Limmat, Bro. Ich sag, wir sind bei der oberen Lette jetzt gerade. Ja. Genau. Los kommt das Kraftwerk. Komm, hol den Fahrtwind ab, Maelo. Nimm ihm den Windschatten. Gang in meinen Windschatten. Ja, ich bin drin, ich bin drin. Oh, das Komm ist mit nicht rein. wahr. Eure Ah, Liebe das kommt aus der Aareschlucht. Lütschine. Das ist Lütschine. Lütschine, Lütschine ist der Eben, ich Fluss. hab Wenn wir da gesagt, rechts, wenn wir da rechts. Nein, da hat keinen Platz. Rechts, rechts, rechts. Doch, das hat schon Platz, oder? Ah, doch, stimmt. Passt schon. Es ist noch cool, dass die anderen Täffli-Jungs uns nicht hören. Ärger Bache. Chat, leck meine Reihe. Hört auf. Ärgerabach zu kommentieren. Das ist nicht der Ärgerabach. Immer nur am Joken. Was ist Ärgerabach? Bro, das ist ein Meme. Das ist ein Meme von uns. Von früher mit umgespielt. Ich mache jetzt neue Memes. So, Chat, also. Also heute gehen wir ja eh die beste Stadt. Ich bin richtig, richtig hyped. Fahren die irgendwie zu Konolfingen, Z-Zivil oder so durch? Ich weiß nicht. Vielleicht morgen, ich weiß nicht genau. Also können wir, oder? Gut. Vamos, vamos, vamos! So, jetzt bin ich da. So, jetzt, let's go. Also, wir sind da. Also mein Töffli ist noch schnell beim Anfahren, aber nachher ist es verdammt langsam. Ja, schreibt einfach rein. Wenn es laggt oder so, schreibt es einfach rein, Chat. Genau, Aber ja. jetzt komme ich, bist du Vollgas, Logic? Ja, ich bin Vollgas, ja. Aber jetzt bin ich am... Ah, du hast blaue, ja gut. Eben, es gibt einfach ein Töffli, Jungs, das nicht so schnell ist. Aber das, vielleicht kann uns jemand helfen mit dem. Hey, das Töffli ist ein bisschen langsam, ja genau, das ist das Problem, ja. Aber es ist immer noch das Beste, weil es ist Hummus. Vielleicht können wir es ja noch frisieren in der Mitte. Und nur legal frisieren. So ein bisschen legal, natürlich, und so. natürlich. Hey, aber no joke, es ist mega schön hier, ehrlich. Ich check schon, wieso alle Touristen hierher kommen. Es ist wunderschön. Mega geil mit der Aare, gell, Logic? So Hey, die Aare, also ich muss sagen, es ist keine Zürich Innenstadt, es ist noch ein bisschen schöner, aber sonst ist es schön, ja. Zürich Innenstadt! Nein, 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 nein! Du musst Russiken. Ist noch schöner als... Russiken ist auch schön, ja. Aber ganz ehrlich, die beste Stadt in der Schweiz, also ich glaube, das kann niemand verneinen, ist ganz klar Bern. Jetzt bin ich Und dort gehen wir heute hin. Und das sage sogar ich als Zürcher. Nein, ich finde Thun oder Luzern, Bro. Aber ja, schreibt jetzt mal rein, Leute. Also ich würde mal eh noch sicher so Fribourg oder auch Bern, glaube ich. Also Fribourg ist Top 5 schlechteste Stadt mit Abstand. Welche meinst du? Biel? Ja. Nein, Fribourg. Fribourg ist in der Top 5. Jungs. Hier vor, links, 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 links. Was heisst links? Die dritte Ausfahrt. Ja. Zweite Ausfahrt, oder was? Zweite Ausfahrt, ja. Gut. Okay, also. Oder wir gehen einfach zusammen um den Kreis. Schau, da ist auch einer mit dem Töffli. Töffli-Bub. 1, 2, so. Oh, warte, ich bin gerade irgendwie in der Kurve. Ich gerade irgendwie... Oh, schau, er kommt rein. Hey, schau jetzt. Mit dem Fuchsschwanz. Er hat den Fuchsschwanz. Alter, wie geil, Ja, wichtig, wichtig. Hey, Alter, wie geil. Ich bin... Oh mein Gott, davor. Albabzug. Albabzug. Oh, davor haben wir schon das erste Hindernis. Chat, wir haben das erste Hindernis. Wenn wir das früher auf die Straße filmen. Wenn wir dann nicht schnell filmen. In Wilderswil. Davor sind Kühe, natürlich sind hier Kühe. Ja, schau mal, wo wir sind, ist ja klar. Warte schnell. Ja, Bro, das ist Kühe. Ist gewesen. Ja, aber das ist geil für Content. Das ist geil für Content, Bro. Also fahr für, Fabian, für den Clip. Jawohl, jawohl, Bro, du hast recht. Wuhu! Gemütlicher Albabzug, jawohl. Ist gut. Schau mal, wir sind schon so viele Leute. Schau mal, wer jetzt hier alles mitgekommen ist. Nein, warte, wir dürfen dann nicht zu nahe an die Kühe. Das ist Respekt. Das ist einfach Respekt vor so einem Alpabzug, Leute. Bro, du musst überlegen, Maelo, das sind erst 4 Leute, die dabei sind, gell? Das wird noch so viel mehr. Aber das ist nicht gut, das ist schlecht. Gar nicht gut, nein. Ja, Benno, kommst du noch den Clip? Gut. Nein, gut. Hey, also Chat, eine Sache müsst ihr wissen. Ihr denkt vielleicht der Maelo du Clip fahren oder der Mechor oder vielleicht auch ich. Aber es gibt einen Clipfarmer in der Schweiz, der toppt keinen und das ist der Fabian Praktikant. Also der Clip, alles. Der Clip da bei mir auf, der Clip bei mir aufs WC gehen, der Clip bei mir auf Seilbahn gehen, also wirklich alles. Alles ist bei diesem Clip. Wo müssen wir? Bin ich richtig abgebogen? Auf Interlaken, Bro? Jetzt auf Interlaken einfach, ja. Schanzenfest, hey, aber auf dem Töffli. Aber die Autofahrer bringen uns um, schau mal. Sind da. Wir sind da, Fabian, wir sind da, wir sind hinter Ich lasse dir. Schnell die Töffli-Jungs überholen. Warte schnell. Können wir sich da so zeigen, oder? Ja, wichtig, wichtig. Hat es irgendwo eine Karte, wo du durchfahren? Nein, das haben wir nicht. Wir machen wahrscheinlich bald den Realtime-Standort von uns noch rein. Dann könnt ihr immer Ausrufezeichen wo in den Chat posten. Aber das haben wir jetzt noch nicht eingerichtet. Das Ja, richtet der dann noch- Töfffahrer muss immer Hoi sagen, Fabian, hast du schon recht. Du hast recht, du hast recht. Wir müssen den anderen Töfffahrer amigs Hoi sagen, das ist sehr wichtig. Das ist Tradition. Ja, normalerweise tun sich eigentlich nur geschaltete Töff Hallo sagen, aber Töfflis dürfen wir immer winken, auch als Töfffahrer. Ja, Schon? muss. Das ist ja so. Dürfen wir auch winken als Töffli? Ja, ich habe die vorhin gerade gegrüßt, die Töfffahrer, und sie haben zurückgegeben, also sie haben Permission gegeben. Also, Aber vielleicht haben sie auch gegrüßt, weil du der Praktikant bist, Fabian, und sie sind Fans. Ja, komm. Das hätte natürlich Nein, auch können sein. Sie haben nur mein UV-Shirt gesehen. Chat, schreiben wir mal rein, UV-Shirt, tough oder nicht? Weil der Fabian hat eins an und vielleicht hole ich mir dann auch irgendwann eins. Schon ein bisschen sessi. Weil Fabian sieht noch gut aus in dem. Ja, danke, Bro, danke. Ah, schau jetzt, wo sind wir jetzt? Wilderswil, schau, da hinten fährt die Bahn auf der, jetzt muss ich sagen, entweder Harder Kulm oder, schau, da ist die alte Bahn, falls ihr schnell raus wollt oder so. Tschüss. Schön, Die ist mega schön. Die ist mega schön, die alte Bahn. Schau, Die alte Bahn da ist schön. Ist aber wunderschön. Ausser ihr wollt da schnell raus. Ja, wo Jetzt du raus, oder raus. was? Ja. Was raus? Machen wir schnell. Ja, der Clip, weißt du, Gut, der jetzt zum Clip. Mikro. Mikro. Oh, das ist Aber, nicht gut. Oh, das ist nicht gut. Mikro ist ganz schlecht. Mikro ist ganz schlecht. Dann nur auf die Seite, meinst du? Zeigen. Nein, das ist nicht schlimm. Das ist nicht schlimm. Okay, wo ist der Camper? Ich hab gedacht, dass der Camper da hineinkommt. Der kann nicht hier. Ah, dort Nein, ist er, der dort kann ist da er. nicht, der kann da nicht schnell. Dem Mikro das rauf, oder? Wahrscheinlich sind wir wieder auf der Cam. Ja, oder wenn wir jetzt, sollen wir jetzt auch führen? Wahrscheinlich sind wir auf der Cam, hoffentlich. Oh, schau, dort wird das Zeug angeliefert. Ah ja. Schon geil. Oldschool. Schon geil. Ja, dann fahren wir halt schnell führen, ja, wenn die. Okay, fahren wir führen. Ist gut, ja. Zuerst noch das Töpfchen anschalten. Von wo kommt der Milo genau? Von Freiburg, Bro. Oh ja, jetzt ist super. Gell, ist immer im perfekten Moment. Ist gut bei euch? Oh, wartet, wartet. Der Alles Onkel hat gut. noch ein bisschen Mühe. Nein, meine gehen nicht mehr an. Shit. Sonst schnell schieben. Ich gehe eh nur zum Camper, weißt du. Meine gehen nicht mehr an. Einmal runter, einmal runter. Musst schon drehen, Bro. Ja, mach ich. Schon die Wir sind erste auf der Panne. DJI Cam. Hallo, wir sind hier auf der Cam, by the way. Ich probiere mein Töpfchen nochmal anzulassen, weil es ein massives Problem. Ja, Bro, hast du es angemacht? Du hast es ja nicht angemacht. Oh mein Gott. Nein, Mann, Onkel. Bro, der macht sein Töpfchen nicht an. Nein. Ja, eben. Eben, ja. Jetzt geht's ja. Massives Problem. Geht die Tür nicht auf, oder? So, wir gehen rechts über, rechts über, rechts über. Rechts über, yes. Bum, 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 bum. Okay. Also jetzt mal ein Red Bull, oder? Nein, machen wir Pause schon richtig, oder was? Nein, Nein, schnell ein nein, Red Bull reinfitzen. Ja, können wir auch. Oder ihr könnt auch, wie ihr wollt, ihr könnt auch on-stream den Camp. Oder nein, jetzt machen wir 5 Minuten oder so, oder? Genau, ja. Ja, nur schnell 5 Minuten. Ist gut. Hä? Nein, Aber ja, ich kann aber es ist eh nur 5. Ich muss eh schnell die Schynige Plattenbahn filmen. Der Fabian muss Clip farmen. Nein, aber Bro. Okay. Ja. Benno? Ja. Okay. So. Ich glaube, Chat, ich glaube, die Cam ist nicht im Laden. Kannst du schnell da? Aha, ja. Dann kannst du Ja, so wir müssen filmen. eben beim Ding bleiben, wegen der Kamera, weißt du. Darum müssen wir beim Camper, so nah wie möglich beim Camper bleiben. Aber ich finde euch schon, wir zeigen Das ist schon, euch solange es irgendwie auch. läuft. So. Ja. Jetzt aus dem Lauterbrunnental raus und im schönen Wilderswil da, Ja. bei der Wo so schinnigen Karten- Plattenbahn, mega nostalgisch. Mal schauen. Also, es hat keine Karte, die wir durchfahren. Und ich finde, Los, wir brauchen. Das muss mobiler sein. Ich muss das immer können wegnehmen, dann kann ich auch immer ein bisschen zeigen. Das Kannst wäre du ja geil. oder nicht? Nein, Ja, eigentlich nicht anrühren, ne, wegen Cabo. Wir gehen, Aber nicht es auf, ladet wir noch gehen nicht. nicht auf Basel, Chap. Wir gehen nicht auf Basel. Ah, ist doch geil, ja? Nein, wir gehen nicht auf Basel. Nächstes Jahr. Nächstes Jahr gehen wir auf Basel, oder? Und wir müssen auch, ich glaube, wir haben schon ein paar Sachen so gemerkt, wo. Das mit dem Delay, das bin ich am Schauen. Also Delay ist das Wenigste. Ich glaube, es wäre geil, wenn man die Cam, wenn ich die immer kann, schnell nicht so- wegnehmen und so kurz zeigen etwas. Ah, Und wenn ich wüsste, es ladet Perfekt. irgendwie aber auch nicht. Gut, komm schnell zum Fuchsschwanz. Einfach sagen, man wechselt da amigs den Akku. Können wir auch machen, ja. Vielleicht mache ich das sogar rasch. Und wenn ich wüsste, also wenn ich wüsste, sofort, wenn du umschaltest, dass ich weiss, Richtig geil, dass Mann, die mit dem Cam, Fuchsschwanz. dass ich nicht ab und zu das Wirklich? Gefühl habe, Ah, wie geil, Cam oder genau. nicht Cam, dass ich immer Chat, weiss, Chat, welche Chat. Cam Mit dem was? läuft. Sechs? Der Fabian Sechs er muss das machen. Alle 20 Wer ist Minuten das? Real Pause. Aber ja. jetzt ist blöd, er muss Ach das Mic so, abstellen. das heisst so. Also können wir schnell ein Interview machen zu dem ja. mit dem Stell mal das Fuchsschwanz Mic und so? ab. Also, Einfach hier. Jetzt ist er schon wieder ein Interview am machen. Sorry. Okay. Nächstes Jahr aber frisiert, natürlich nicht, Chat. Den Akku rasch wechseln. Wir sind jetzt noch auf der Cam, oder? Ich glaube, oder? Ja. Aber Uri schon, ja, Uri fahren wir da, ja. Uri, sagen wir Uri. Uri, ja klar. Uri? I have a Fahren wir Thomas Uri durch? Quadro. Luchis, das ist einer von dir. Ja, Thomas Quadro, you got. Thomas Quadro is the best, okay? We're all Thomas fanboys. Thomas by far the best Töffli brand. Alle 20 Minuten Real Pod. Nein, es ist so verdammt heiß. Sind mal einen Tag unterwegs mit dem Fabian, dann haben wir daran gewöhnt. Dann ist das kein Ding mehr. Bitte nächstes Jahr durch Willisau. Das tun wir jetzt noch nicht entscheiden, Bro. Tun wir jetzt entscheiden. Bis ja. wenn seid ihr live? Heute sind wir relativ live. Lang live. Ticino? No, no way, Ticino, no, bro. Ich tue ganz rasch den Akku wechseln. Also, So, jetzt, Chat, aber dann kann ich schnell das Red Bull trinken, oder? oder? Ganz schnell den Akku wechseln. Silvan läuft's. Oder sollte dort der Streamfeed aufschlagen? Ah, das frisst wohl Akku. Das ist scheiße, das ist perfekt. So, jetzt zuerst mal ein kaltes Red Bull auf das warme Wasser. Was warme Wasser? Warme Aber ja, Wasser. aber Cam 1 oder Cam 2 oder so. Ja, ich glaube, ich kann es amigs reinschreiben. Und wir müssen noch Command machen für Realtime IRL, das war noch geil. Ja, also wir müssen es zuerst einstellen. Wir sind gerade nicht auf der. Einen Moment. Nächstes Mal Velotour. Aber man hört uns, oder? Ja, aber noch nicht so gut. Okay. Noch nicht so gut. Okay. Jetzt müsste es besser sein langsam. Okay, perfekt. Aber während dem Stream den Delay umstellen geht ja fast nicht, oder? Ich glaube nicht. Ich muss vor allem herausfinden, wo er drin ist. Weil, Ah ja. es sind Weil halt jetzt ist er irgendwie 40 oder so, ja, oder? es ist irgendwie. Ich weiß nicht, wo das herkommt. Also ich habe eine Vermutung, aber ich muss das noch. Also schau mal heute ein Delay und dann morgen ist dann Realtime. Der macht halt wieder ein bisschen längeren Delay. Das Sebastian, was geht? Willkommen. Einen Moment. Ah, da kann ich jetzt den in den wegnehmen. Ja. Top. Wir müssen dann halt amigs ein bisschen dran denken, um da den Akku zu wechseln, aber dann machen wir es so. Cam, Dann kannst du die Cam. einfach wegnehmen. Ja, jetzt gerade ist Cam. Ah, Cam, ja, wir tun sie jetzt schnell wechseln, Chat. Cam kommt gerade wieder. Gut. Boah, das wird so heiß. Ja, mein Handy ist schon in der Hosentasche heiß, gell? Ja. Völlig geguckt. Das ist krank. Jetzt kann ich so, hä? Ja, das Okay. Ah ja, das ist gut, ja. Das ist gut, da kann ich auch ein bisschen, Bist du da kann ich ab am und zu Filmen jetzt? einfach. Aber ich kann nicht weit weg von Oh, dem was? gehen. Ja, ein bisschen schon, oder? gefehlt. Fahren ihr über Solothurn oder Nähe? Ich glaube schon, oder? Nein, man sieht uns nicht, glaube Hat schon gefehlt. Der Silvan hat frag ihn schnell selber. ich. Jetzt schon, hä? Ja, jetzt müsste aber jetzt wieder. So, Chat, wir sind jetzt wieder da. Aber du kannst gut so 5 Meter weg oder so. Ah, okay. Also 5 Geht Meter. schon. auch Max ein bisschen. 5 Meter, ja. Also ein bisschen mehr wahrscheinlich. Chat, was geht? Zuerst mal ein kaltes Red Bull, hä? Soll ich das Mic auch wieder nehmen? Wo ist das? Jetzt kannst du es wieder anschließen, jawohl. Sally! So, wie geht's? Vogelisi, hey, willst du wieder singen? Nein. Ich kenne das Lied nicht. Willst du singen, Du oder hast das was? einfach den nicht kennt, das Vogel. Kennst du Du wirklich nicht? kennst alles, Jetzt oder? kann ich. Jede Strophe, besser als Nationalhymnen im Fall. Die kann ich nur zwei Strophen. National. Okay. Das? Nein, Vogelisi oder was? Wenn ich nur wüsste, wo das Vogeli wär. Das Vogelisi kommt von Adelboden her. Adelboden ist im Berner Oberland. Das Berner Oberland ist schön, ja das Oberland, ja das Oberland. Das Berner Oberland ist schön, ja das Oberland, ja das Oberland. Das Berner Oberland ist Jetzt schön. kann er's! Oh, der beste Mann! Ich hab's gelernt, Oh, der Chat. crazy! Ich kann's endlich. Das ist Nationalhymne. Und darum kommen so unglaublich viele Touristen hin, weil das Berner Oberland so schön ist. Ah, das ist ja so. Das ist, aber Ist er so. hat doch nur Schweizer in Lauterbrunnen. Ja. Glaub Und, auch, also ja. alle Schweizer, die in Lauterbrunnen sind, sind einfach hässig. Einfach mal so normal schon. Die wohnen doch nicht Die mehr dort. Woche Die hässig. wohnen doch nicht mehr dort. Das kannst du nicht bringen. Also- Wohnt jemand von euch in Lauterbrunnen? Schreibt's. Wohnt jemand von euch in Lauterbrunnen? Schreiben Sie Kommentare. Aber das kann nicht sein. Ja. Es ist ein mega cooles Handy. Migros Oberland kommen wir nicht, Sebastian, sorry. Wir sind Coop Ja, Coop ja, Boys. klar. Und für immer und ewig. He? Scoop, Scoop, Baby. Coop, Beste. Coop auf die Eins. Also von dem her. Hätte er vergessen. Coop auf die Eins, ganz klar, ja. Shit. Ja, der hupt noch. Das stellt das Velo nicht auf. Gar nicht reingemischt. Silvan? Der Bildstabi, jetzt ist es auch noch mal ein bisschen besser beim Fahren. Haben wir nicht gehabt davon. Der war irgendwie draussen gewesen. Das fragt man einen Praktikant, wie es der Netti geht. Er sei ein Unternehmer aus dem Emmental. Der jüngste Unternehmer wahrscheinlich von der Schweiz. Wenn der ihn schnell, also wie ihr wollt. Was? Er ist kannst der jüngste fragen, frag Unternehmer. mal, Also du bist der jüngste Unternehmer aus dem Emmental. Ja, genau. Und was machst du genau? Ich mache IT-Support und auch Hauswartarbeiten innen und außen. Wie alt bist du? 15. Alter, was habt ihr mit 15 Und gemacht? als Nebenjob ist jetzt noch der Mech von der Töffli-Tour. Ah. So hobbymäßig. Also, okay. Und damit verdienst du schon volles Geld? Entschuldigung, Crazy. das fragen sie uns amigs Ah, nein, auch als schon gut. Influencer. Es ist so komisch amigs. Also ja. ich verdiene recht viel mehr als ein normaler Ausbildner. Ja. Okay. Das ist echt toll. Darum habe ich so das Hobby mit Töffli und so. Und jetzt haben wir gerade einen Töff gekauft. Das ist Ein echter Highlight. Töff. Genau, ja. Crazy, Also hä? ich habe mit 15 habe ich noch FIFA gespielt und dort Geld ausgegeben für Packs. Ich weiss nicht, was du bist besser wahrscheinlich auch im Gimmick gewesen dann. Mit 15 bin ich noch nicht im Gimmick gewesen, glaube ich. Noch nicht mal. Ihr habt auch ein komisches Schulsystem in Fribourg, Bro. Ja. Mit 15 habe ich Wann, noch also, Call of Duty gezockt, was ist ja. das? Seit 2008? Wann bist du 15 gewesen? 2008? Ich glaube schon im Jahr 2000, Bro. Ja, aber 2007 oder so. Ja, Das stimmt nicht. im Jahr 2000. Dann bist du 15 gewesen, etwa, oder? Nein, Ich glaube, look, wenn die, wo noch die Triceratops und so, sagt er etwas? Ich bin mit 14 Unternehmer gewesen, also er ist nicht der Jüngste. Okay, Flo. Du bist nicht mit 14 Unternehmer Bro, gewesen, Flo. also wo die Twitch-Mod Menschen zählt nicht als Unternehmer. Wo die Menschen das Feuer entdeckt haben. Bro. Dort bist du vielleicht 15, 14 oder so gewesen. Fahren die doch Hutu? Nein, wahrscheinlich nicht. Hutu, Hutwil. nein, das ist ja auch Glaub Emmental, nicht, oder? Ja, Gefährliches Halbwissen. das ist bei Solothurn. Wenn wir zu der Tankstelle. Also wir gehen zu, Ja. die ist nur 5 Minuten von da. Also, let's go. Wir gehen weiter. Machen wir den mit dem grossen Cam, oder wie? Der Silvan Noelo schickt dir noch den Standort anscheinend. Ich habe ihn. Er hat ihn schon. Und neu, ja. Ich würde sonst vorausfahren, der gemeint. Er fährt voraus, er Kannst hat du mir das Kanister schnell für für zwei nachher- Takt. Schnell da irgendwo hin tun. Also einer ist halb voll und die andere muss man füllen. Nein, ich kann jetzt, Geil, jetzt ja. auf Ex Geil. schnell. Hast Okay, du noch mal einen Schluck Wasser da? Gerade da. Danke vielmals, Benno, bitte. War gestern in Mühren und habe euch gesehen. Geil. Fahrt ihr über Grenchen? Nein, bin Hobbyunternehmer. Bro, jetzt ist jeder Unternehmer im Chat. oder was ist jetzt los? Come on, dog. Hey, Also es ist vorhin haben wir mega noch ein nice. wenig Einer ist geschrieben, einfach Logic is mit such a im handsome Kreisel Das hat reingekommen niemand geschrieben. im Stream. Das ist mir Das nicht ist schon drin. witzig gewesen, ja. Mit dem Schnell jetzt. Fuchsschwanz. Ich glaube, das ist von den Mods gelöscht worden. Genau, ja. Wegen Beleidigung, hä? Ja, genau, ja. Hey, Chat. Flo, Frage, wo fahren die durch und so, Bro? Gut, Das, du musst halt raus und Das rein, muss stoppen, sonst das kann muss ich nicht stoppen. losfahren. Wenn seid ihr in... Hey, warte, schaut euch das an. Oh mein Alle Gott. Jungs! Oh mein Gott! Alter! Das sind echte Töffli-Buben aber. Jetzt sind noch Töff-Jungs dabei. Töff-Buben sind noch dabei. Holy shit. Aber sie haben noch Sel, wir haben eben schon ausgelernte Töffli-Buben. Die sind ausgelernt, ja. So. Ja, ganz klar. Warte schon. Gut, ich lasse die Töffli an. Hey, geil, Mann! Warte schon, sind alle eure Töffli an? Sind eure Gut. Das Töffli läuft, ja. Sali, Jungs, was geht? Was geht? Sali! Sali! Vom Aargau! Ciao. Aus dem Aargau! 2 L! L aus dem Aargau! Oh. Nein, Aargau ist tot. Let's go, Jungs, let's go, Jungs. Jawohl, jawohl. Ja, er sollte mit der Kanister eigentlich vorfahren, weil er weiss, wo kann. Ah, dort ist er ja. Gut. Also, Töffli-Buben, es geht weiter. Hey! Es geht Geil, weiter. Mann! Jetzt sind wir schon wie viel? Bro, jetzt sind, also, Werbung, geben, Werbung, die kommt einfach. Unser Hobbymech hat noch gemeint, in Thun kommen dann noch viel, viel, viel mehr Leute dazu. Also, Nein, in Thun. Ja, in Thun, ja. Thun ist auch die schönste Stadt. Thun ist wunderschön, Thun ist wirklich geil. Das ist ja so. Ah, Thun ist einfach. 3600 Bern mag Thun. Trotzdem. Thun kannst du auch Aarebötlen anfangen, das ist auch geil. Aare ist wunderschön mit den Brücken und so dort. Ja, aber die Aarebötlen kannst du auch hier in Lauterbrunnen anfangen. Praktikant. In der Lütschine meinst du? Jetzt grüßen. Grüße, Sali! Jetzt hat er grüßt. Achtung, was ist das? Oh, ich habe gedacht, die Polizei. Das Polizei, ja. Das Ist das Scheisse, auch die kommen schon. Einsatzleitung? Bro, Scheisse, ich hoffe, für so ein Rideout musst du normalerweise anmelden und so, Bro. Warte, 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 warte. Ah, schau, der Franzosen blinken immer, wenn sie im Kreisel bleiben. Dann Ja, ich mache blinken das jetzt. so. Jetzt, Du ja. auch. Aber du bist auch halber Du bist, ja, eben, du bist auch ein halber Franzose. Was ist das jetzt gerade gewesen? Mir tut es im Fall immer, wenn ich zu fest in die Kurve lehne, tut es mir irgendwie so schädern, als wäre es so eine Alubüchse. Ist das normal, Leute? Was? Ich Sag's glaub, nochmal. ich glaub, du Immer hast einfach. wenn ich in die Kurve reinlehne, dann schädert es bei mir, als würdest du eine Aludose auf den Boden rühren. Ich weiss nicht, was das ist. Ich glaub, das ist nicht normal, nein. Ist das normal in dem Fall? Ich glaub nicht, nein. Aber ich glaub, ganz ehrlich, so die Töffel sind schon eher ein Ding für sich. Das ist so speziell, Ja, ist so. so eine Technik für sich irgendwie. Ich weiß auch nicht. Ja, mega. Zum Glück haben wir ja Mechs dabei. Ja, wirklich. Oh Mann. Aber es brütet schon jetzt die Hitze, nicht? Es ist verdammt heiß, Alter. Eben. Also ich sag, Oh, schau, mit Wind das sind geht's Tramper noch, aber gewesen. sonst. Oh, ist da, oder was? Nein, nicht hier. Ah, okay. Oder ist das einfach nochmal ein neuer, der dazugekommen ist? Ich weiß doch auch nicht. Franzosen! Franzosen! Wieso? Weil ihr habt in Fribourg gelernt, im Kreisel links blinken. Das lernt man Hast du das nicht. in der Das mache Fahrschule ich. gehabt? Das mache ich einfach. Das machen nur Franzosen. Ich finde das, Bro, links blinken finde ich extrem nützlich für die Leute, die entgegenfahren. Ich finde das mega gut. Nein, das verwirrt Aber ja nur. Hey, Bro, ja, ich weil links blinken, Bro. Ich weiss nicht, vielleicht willst du direkt über den Kreisel fahren oder so. Oder ich weiss, ja, einfach rechts rausblinken, eine Ausfahrt vor. Also so haben wir es in der Fahrschule gehabt. Ja, eben, das macht eben niemand. Das sind alles Bias, das macht niemand. Ich mach. Wenn ich Oh, Hand jetzt. frei habe. Jungs, Großmutter überholen hier. Ruhig, ruhig, ruhig. Respekt. Oh, Wir müssen die Alter, wir Alten- können sogar überholen mit dem Töffli. Krass. Wir müssen die Aber älteren für Leute respektieren. Ja, das stimmt. Sie macht das super. Super. Ich kann ihr noch Daumen hoch geben, falls es ihr etwas bringt. Jetzt sind wir da gerade da, jetzt sind wir da gerade da. Okay. Also Tankstelle, Leute. Oh, das hat gerade nach Essen geschmeckt, ich habe Hunger. Ui, ui. Du hast schon jetzt Hunger. Bro, ich habe schon seit dem Morgen Hunger. Seit dem Bro, es ist schon bald Mittag. Seit nach dem Morgen habe ich eigentlich schon Hunger. Ich muss also jetzt in der Pause muss das Red Bull reinhämmern. Hab ich schon. Shoutout Red Bull. Sehr fein. Sehr Ah, fein. Ein Praktikant sein Ständer tönt so in der Kurve. Muss aufpassen. Was ist das Problem? Ah, dein Ständer ist das. Also nicht dein Ständer, sondern dein Ständer. Aha, also, oh, also Sorry. Der aus Metall. Alle. Also, hat er so große? Okay. Wahrscheinlich ja. Vielleicht was das ist in die Kurve. Rechts, Jungs. Nein, geradeaus. Was jetzt, geradeaus oder rechts? Da. Ja, oder? Das ist hier. Ja, Wir sind Jungs, falsch. ich komme nicht raus. Wo ist der? Geht's da raus? Das ist hier, oder? Der Silvan scheint da raus, oder? Da rechts. Was jetzt? Also was ist das, oder was? Der Silvan sagt, das stimmt nicht. Ey, keine Ahnung. Sonst gehen wir da, hat es einen Parkplatz, da kannst du schnell vielleicht rechts raus. Also Wo jetzt? Jetzt, ich weiss nicht. Nein, das ist falsch, das ist falsch. Ja, eben raus und kehren. Der Camper fährt zurück. Also alle zurück. Also wir gehen rechts, oder? Gehen wir zum Camper, Bro. Umdrehen, oder? Ah, jetzt machen noch das richtige Verkehrsghetto. Wo seid ihr, Jungs? Wo seid ihr, Jungs? Okay, ich komme. Ich komme, ich komme, ich komme. Okay. Okay, ich bin auf der Cam-Chat. Hallo. Ah, ich glaube, das wäre auf. Ich glaube, das wäre aufs Gleiche rausgekommen, glaube ich. Aha, kann auch sein. Ich glaube, das wäre beides aufs Gleiche rausgekommen, ja. Das ist Rechtsvortritt. Ah, jetzt ist er schon wieder da. Wir sind wieder vereint, Mann. Wir sind. Du, Hey Maelo, bitte, du gehst noch fast um, reiss dich zusammen. Wo jetzt? Links. Links oder was? Oh ja, links. Oh, wie waren wir Gott hier? Ja, mit dem Hey mein Gott, wir machen noch ganze Verkehrschaos. Das ist alles falsch, was wir machen eigentlich. Komplett Ich fahr falsch. einfach hinter dem Camper. Ja, komische Sachen. Jetzt hier. Ja, Alter, wer hat da? Wo ist das Wasser jetzt auf mich gespritzt? Achtung, da spritzt jemand Wasser im Fall. Da spritzt hey! Das war Wasser, gewesen, ja. Wie fett angespritzt Auf euch worden. auch. Auf euch auch. Das Ja, war eine Bewässerungsanlage. Das ist einfach, nein, ich glaube, das sind die Einwohner, die keine Freude haben. Hey, wo fahren wir durch? Das Ja, macht ja max keinen Sinn. Die haben einen riesen Umweg gemacht. Die anderen Jungs haben schon gewusst, wo durch. Jetzt Die anderen Jungs haben gewusst, wo durch. Das ist ein riesen Umweg. Also das ist jetzt wirklich für nichts gewesen. Also, Aber egal. Das ist schon weird. Aber okay. So, jetzt aber. Jetzt nochmal rechts. Jetzt sind wir da bei einem Einkaufszentrum, oder Links, was? links, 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 Also links, links. Ja, Was macht Er der? blinkt nach rechts. Er blinkt nach rechts. Das ist falsch. Nein, wo gehen wir jetzt hin? Das ist Fahren wir falsch. alles wieder zurück, oder was? Das ist falsch. Das ist nicht Es macht Tankstelle. maximal keinen Sinn. Hä, was machen die in dem Camper? Ich komme Der nicht mehr Camper, drauf. also wirklich, die Leute, die im Camper sind, voll Katastrophe. Das ist falsch. Sicher ist es, wir sind jetzt ein 8 gefahren. Ja, das ist Ja, falsch. eben. Wir fahren ja jetzt wieder zurück. Wir müssen zurück, oder? Oh. Oh, wirklich. Also, haben die nicht? Benutzt einfach alle Google Maps bitte. Doch, wir haben die gleich. Wo fahren die durch? Wie soll ich bei dem Zeug arbeiten? Wie soll ich das machen? Warte, ich glaube, er kehrt jetzt. Oder warte, ich komme schnell rechts an. Oh Scheiße, mein Ständer. Ei, ei, ei. Was ist jetzt? Aber Wo fahren die durch? Sie fahren am anderen nach. Sie fahren Das falsch. ändern. Gehen wir. Jungs, Okay. Ich weiß auch nicht, Bro. Sie fahren am anderen nach. Also Chat, ich bin auf meiner Cam. Los, komplett Katastrophe schon jetzt. Bro, wir sind noch nicht mal eine Stunde Töffli-Tour und wir haben schon Ghetto. Schon Ghetto, alle schon beefen. Bro, die Töffli fahren die alle Richtungen im Fall von diesen zwei. Ja, noch. Nein, schon jetzt Ghetto, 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 Ghetto. Also, Also, Bro, wir haben jetzt schon ganz- Beef. Ich könnte gerne den Clip machen, Jungs. Beef, Beef bei der Töffli-Tour. Camper gegen Töffli. Oh, schau, aber da ist jetzt da. Was ist sie jetzt? Okay, Chat, wir machen das, wir machen das. So, jetzt massive Probleme. Bro, absolute Probleme. Das ist jetzt aber die Aare. Das kannst du mir jetzt Milo nicht erzählen. Praktikant. Das ist jetzt da, ist wunderschön hier, ja. Das kann ja nicht stimmen. Nein, also wirklich, was ist das für eine Scheiße? Also, wo fahren wir jetzt? Das kann ja nicht stimmen, Bro. Wir sind Schlange Hallo. gefahren. Bro, was? Also der, der vorfährt, Das ist alles falsch. Bro, wir wollen kein Wo ist Cam? Sightseeing. Bei dir? Hitzeschlag, Kappa. Ja, die haben schon Hitzeschlag, ja. Nein, das kannst du ja niemandem erzählen. Was ist das? Bro, die Schlange. Ich weiss nicht. Zeig mal. Oh, dort hinten ist ein mega. Das Problem ist eben, wir müssen noch eine ganze Woche so rumfahren und wir haben in der ersten Stunde schon Probleme. Hey, wir müssen das anders Bro, lösen, ja. das kommt nicht gut. Das kommt nicht gut. Ja, ich würde eh Google Maps nehmen. Also ich glaube am einfachsten. Ei, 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 ei. Heilandsacke. Aber das muss doch, also das muss ja falsch sein. Also wir fahren jetzt in die Stadt rein. Wo sind wir? Wir sind hinter dir, Fabian. Zwei Autos oder so hinter dir. Ach so. Hä? Die Tankstelle? Das kann nicht sein, dass die hier ist. Das kann nicht sein, Bro. Wo? Chat, wo sind wir? Scheiße. Eine Stunde Töffli-Tour, wir haben schon massivste Probleme, aber wirklich massiv. Aber jetzt fahren wir ja in ein Quartier rein, das kann ja auch nicht sein. Bro, was ist das? Das ist ja 30er Strecke. Das kann doch nicht. Maelo geht crash out jetzt, ich sehe es. Maelo sauer. Komm, wir zusammenschießen, komm. Nein. Ja, und der Camper ist hinten dran aufgesetzt im Fall. Ja, ich weiß. Was soll ich machen? Bro, wieso fahren wir zu ihm heim, Mann? Die Kanister, wir haben das ja vorher abgemacht. Sag doch. Okay, nein, ist gut so. Okay, nein. Ja, wir fahren dann auf die Sache. Also Tankstelle, also es ist eigentlich keine Tankstelle. Die ist einfach bei ihm Kaputt daheim. anscheinend. Hören wir den Praktikanten checkst du normal Solo, Lautstärke. Also, Digga, okay, wir sind eine Stunde in der Tour. Crash-Out ist schon voll, also der erste Crash-Out haben wir schon gehabt. Also, nicht mal eine Stunde sind wir unterwegs, glaube Bro, ich. wir fahren- Erste Szene haben wir schon gehabt. Bro, ich hab gedacht, wir kommen jetzt zu einer Tankstelle, so Coop und so ein bisschen. Und jetzt sind wir einfach bei einem daheim da in Interlaken. Wir sind jetzt da wirklich bei einem einfach vor der Und Haustür. Tankstellen Für sind die einfach huren Tankkanister. Also wir machen einen halben Hausfriedensbruch, weil wir sind da bei dem in der Vorfahrt. Ja. Ja, danke, Fabian. Danke. Das macht mich irgendwie nervös, aber ja, danke. Dies ist auch das Einzige gewesen, was Jesus Gott, Chat. ich kann auch einfach wollen spielen. Jungs, kommen wir mal hier so. Es ist wirklich, wir sind jetzt zu jemandem heimgefahren, oder? Chat, nur, dass ihr es wisst. Dreimal Crash-Out. Wir sind jetzt also vor der Haustür von einem für irgendwelche Tank. Und das ist die Tankstelle. Das ist die Tankstelle bei dem daheim. Wir haben jetzt zwar hure viele Kanister gesehen, ja, vielleicht lohnt es sich ja schon. Aber also, das ist jetzt gerade ein massiver Crash-Out gewesen. Einfach für Käfiger nichts. Einfach für nichts. Schon Also am weißt- Ragen. Hier ist übrigens der Chat. Übrigens, also es ist Endlich eigentlich Ruhe. schon, es ist eigentlich ja schon geil, wenn wir jetzt Tank direkt hier am Start. Ja, aber ich glaube, wir müssen an unseren Kommunikationsskills arbeiten, glaube Ey, wir müssen einfach sagen, Bro, Alter, wo Shady ist die Hinterhof Tankstelle? Deals am machen. Ja, reden wir. Hey, da ist eine Tankstelle! Geil, Mann! Kein Ding für drauf, aber da kann man nachher, Also, wenn nachher? wenn wir die füllen, die Tankstelle. Aber wir gehen jetzt mit denen zu der Tankstelle. Die ist gerade da. Die ist nachher da unten. Safe, Bro. Oh. Gehen wir jetzt weiter, oder? Und die dürfen wir. Oh, das ist aber mega lieb, danke dir vielmals. Ich habe nur nicht gewusst, dass wir wirklich literally zu dir heimfahren. Sollen wir... Die sind einfach angefangen. Das habe ich jetzt auch nicht gecheckt. Das ist eigentlich gerade neu. Ja. Jungs, aber ihr könnt nicht auf einer grossen Kreuzung alle nach rechts zeigen und dann kommt ihr erst nach links. Ja, ich weiß auch nicht! Wie sollte ich so kurz noch schnell mit so einem Das stimmt, ja. Alle sind links oder rechts gegangen. Wir müssen... zeigt rechts, ich mache so und dann fahrst du nach links. Ich fahre ihnen an. Ich glaube, wir müssen einfach fixen Ort haben, wo wir sagen, dort geht's her. Und sonst schreibt es einer von euch Ausrufezeichen 100 Mal in den Chat. Sonst checkt es niemand. So, wir gehen jetzt zum Florian heim. Wie heisst es? Mischa. Das ist krass. Bei Also, wir Mischa sind gibt's jetzt, wir sind jetzt bei Mischa. Bei Mischa gibt es einen Kaffee. Hallo, Mischa. Nein, alles gut. Wir müssen auf Bern. Beste. Gut. Bro, wir sind eh schon hinten drin im Programm, nicht? Ja, viel ja. schnell. Massivst, oder? Jetzt ist echt noch das Wichtige, dass man so weiss, bei dieser Tankstelle sehr organisiert, da kann man nur Münzen rein tun. Also das heisst, das wissen wir auch gut. Für 2 Tage muss ich das lassen. Nein, nur Münzen. Nur Münz. Ich hab keine... Ich habe keine einzige Münze mehr. Nicht mal Noten. Gut. Wenn noch kannst du schnell Ich habe schon ein paar Münzen da. Und was kostet so die Kanister füllen etwa? Ja, pro Liter etwa, sorry, etwa 1,50 Franken. Und wie viele Liter haben alle die Kanister? Als Diesel. Wie groß ist dein Kanister? Besser als wenn ich das Auto gehe gut tanken. Auf jeden Fall. Und wie viele Liter haben deine Kanister? Das müssen wir zählen. Also das sind 5 Liter alles. 5 Liter. Also warte, Mal 4. Chat, ich gehe Crash out, ich sag's so. Ich bin nicht gemacht für so Sachen, ich habe keine Nerven. Etwa 35. Und was kostet ein Liter? Wenn du bist jetzt 1,50. Nein, der Chill Guy ist am Anfang. Ist gut, ich nehme es zurück. Nein, ich bin Thomas. Thomas Töffli gut. 50, 60 Schutz. Haben wir 50, 60 Stutz in Münz? Niemand. Niemals. Münz? Oder? Münz, das Silbrige, das Runde. Es kann nicht Noten sein. Ja? Bro, jetzt müssen wir irgendwie noch 50 Stutz. Jetzt müssen wir noch 50 Stutz in Münz irgendwie ankriegen. Und der andere macht noch das Interview. Ich verreck. Nein, ich kann das, nicht. Ich Hey, ich glaube, der Abbruch, oder? Hey Jungs, danke fürs Projekt, wirklich geil gewesen, aber eine Stunde haben wir durchgegeben und Lotzi, ich jetzt keinen Bock mehr. Ja, reden wir. Bro, Schon jetzt die. Ich weiß nicht, wie man das Ja, aber Berner, verstehst du mich? Also ich habe schon Bock, aber es ist schon stressig, muss ich sagen. Also irgendwie, ich weiß nicht. Ja, vor allem schreien wir die ganze Zeit das Mic rein. Tönt im Stream auch genauso scherblig wie. Nein. Nein, du hast das Mikro. Mikrofon. Aber 5 nehmen sie dann nicht an der Tankstelle. Oh, 5 Franken, 5 Franken. Fünf lieber auch nicht. Was ist das für eine Tankstelle? 50 Franken in Münz. Wir brauchen 50 Franken. Oder wir tun bei der Tankstelle Ding rausladen, normales Benzin und das da reinfüllen. Und nachher Ich habe mischen Hunger. wir zwei Takte mischen. Ah, wäre schon gäbig, wenn es gerade gemischt ist, oder? Ja. Aber wir haben das Münz. Nicht Ich keine kann Münze. einfach noch reingehen schauen, ob man etwas irgendwie Ja, irgendwie auch blöd. Hat es denn eine Bank? Es geht in nur bei Postfinanz kann man rausladen neuerdings. Bro, Das haben sie abgeschafft. Bro, das ist. Also wir haben keinen Tank, Genau. wir sind Mit so einer gut. Karte und dann hilfst du uns Und dann beim kannst du Mischen. nachher mischen. Ohne Tank wird es schwierig. Ah, Dann Ja, müsste ich mir sicher noch das Gefäß holen, sie weiss, weil wir müssen es nachher ja, abmessen. sicher. Wir müssen das so mischen, ja. das ist besser. Er hat ja gekauft, und gell, du schon noch? Ja, gekauft, ja. Also, wo ist denn das Problem jetzt? Ja, wir sind jetzt... Dass dir hat wollte zur Tankstelle rauslassen. Ach so. Ja, Und wir dort müssen kannst du jetzt... Münz. Genau. Das ist bei jeder eigentlich. Bei jeder zwei Tankstelle. Also jetzt fahren wir nochmal zu der Tankstelle über. Die sind schon da gewesen, oder was? Nein. Jetzt Ah nein, jetzt ist egal, welche Tankstelle, oder? Ja, eigentlich ist es egal. Wenn wir jetzt nicht zwei Tanks rauslassen, ist es egal. Und jetzt haben wir ja extra deine Kanister, oder, zum Mischen. Also ich könnte... Und wenn du mitkommst, Ja, können wir aber einfach- ein Kanister mehr, wenn man, und der ist voll mit Benzin einfach, der ist nicht gemischt. Den kann man nachher auch nachfüllen. Oder einfach das Mischgefäß ist. Wenn das hast. Ja, das kann Nee, mega lieb, danke dir vielmals, Mischa. Dann fahren wir jetzt Richtung Thun. Schon. Ich hoff's. Wir müssen das ausnutzen, weil sonst sind wir alle am Arsch. Wenn das erste leer ist, keiner weiss, wie mischen. Wir müssen die Kanister voll Dann fahren wir jetzt gleich schon. Stimmt hier in der Tankstelle Richtung Thun. Ja, wir müssen schon in Ja. Richtung, ja. Das ist Bro, wir müssen vor allem auch zeitlich Wie viel Zeit ist denn? 12. Es ist fucking 12. vor 12 Uhr. Dann kann der Mischer uns das zusammenmischen und dann haben wir... Perfekt. Das war alle, die zwei Leute. Das Ende ist eine Katastrophe, ja. Aber. Der Spiegel nicht. Und sie haben im Stream gesagt, Du musst deinen Ständer weit ein bisschen mehr rauf tun, wenn es geht. Aber ich weiß nicht, ob das geht. Okay. Krass. Zeig uns mal deinen Ständer, Fabio. Aber ist doch. Ist doch geil gewesen, oder? Schon einmal Crash Out gehabt im Stream. Junge, lesen mal den Chat. Ich lese die ganze Zeit den Chat. Neula, mach mal deinen Job, komm. Wahrscheinlich werden jetzt ein paar schreiben wegen dem Ton. Ich das Mic immer so rein und raus müssen machen. Alles klar. Das ist jetzt vorne mal. Jetzt schauen wir mal, wie das weitergeht. Funktioniert der Ton, Chat? Das Also jetzt wieder, Das ist jetzt. natürlich sehr, sehr wichtig. Müssen wir immer reinschreiben, ob der Chat Ton Ja. funktioniert, Chat. Jetzt gerade ist es ein bisschen scheiße. Ja. Ja, genau. Das ist ganz, ganz wichtig. Ja. Wenigstens schnell ein Report bringen. Danke vielmals. Nein, ich glaube nicht hier. Wie weit geht's noch bis zu dieser Tanke? Hat die einen Job? Weiss das jemand? Niemand, ich auch. Ja, ich auch. Es geht um dich. So! Wenn wir eine Coop-Tankstelle... Coop Pronto. Coop Pronto-Tankstelle. Also, Benzin ja. dort aufladen, danach geht noch etwas snackmäßig. Das ist perfekt. Unbedingt, ja. Bahn in Moser ohne Strom. Ja, genau. Ja, voll. Gut. Ah, eben, ich hab grad, also ohne Strom wäre ja. Ist geguckt. Ja, aber auf der Seite bis auf Thun ist nichts. Wo ist Thun nochmal? Ist das am Ende vom Thunersee? Dann ist dort die Beatushöhle, Bro. Ja, aber Beatushöhle. Dann hat es kein Coop Pronto. Ah, so, ja, nein. Wir über Beatus, oder was? Ja. Wir gehen hier oben. Also da hier. Also wir gehen entlang von der Achse Beatushöhle, nicht Beatenberg oben, gell? Nein, das ist gut, weil hier hinten ist es recht gefährlich, wenn andere... Nein, eben, das stimmt. Ja. Wobei, in Sigriswil hat es einen grossen Coop, aber kein Konto. Aber Coop, wir brauchen ja Tankstelle, oder? Ja, eben. Aber das müssen wir jetzt einmal haben. Wenn wir jetzt hier tanken, lenkt das bis auf... Aber wir tanken, bis auf Bern eigentlich. Wir tanken nicht hier, aber wir müssen einfach hier schon. Ja. Dann gehen wir zu Coop Pronto, Interlaken, Rugenpark. Ist das Genau, gut? Das ist die, die gerade eigentlich ein bisschen hinter dran sind. Ja, jetzt müssen wir halt nochmal, ist blöd, jetzt müssen wir hin und zurück, oder? Ja. Ja. Nein, wir können jetzt eigentlich hier die Straße runter und nachher... Das Problem ist, der Rest, der noch mitgekommen ist, wartet bei der Tankstelle. Danke für den Gifted Sub. Aber Jungs schauen den Stream, die wissen. Ah, okay. Danke Cristiano. W-Chat, W-Chat. Danke Cristiano für die 5 Gifted Subs. W sind 5 Shop, let's go. Also ich will nur sagen, wenn wir zu dieser Coop Pronto gehen, die wäre in der Nähe von der, wo wir dann eigentlich hergegangen wären. Eben. Ist gerade nebendran, ja. Ja. Also, ich tu dem von die Route Also starten. Jungs, ich habe Hunger. Wir müssen uns bewegen, sonst gibt es wirklich noch einen Crash. Also fahren wir jetzt mit diesen. Ich liege eben da auf. Genau, wir können Das ist nicht gut. Einfach geradeaus. Du kannst hier durch, oder? Wir kommen nachher da in die Umleitung rein. Eigentlich, ja. Weil Angst vor Posten, darum bin ich so. Es tut mir leid, dass ich da bin durchgefahren, aber es geht nicht. Ja. Und Chat, wenn irgendetwas mit Audio nicht gut ist, dann regeln wir nein noch. Und du kannst schnell bei der größeren Pose die große Cam rausnehmen. Top. Und das müssen wir jetzt Ja, willst du mal vorne schauen? Kann sein, dass weißt, Vibrationen, Mikrofon da. Ja. Ich habe eh noch die Frage gehabt, Chat, ich weiß nicht, das könnte man vielleicht auch noch mal testen. Weil ich habe das Gefühl, für den Chat ist es, wenn die Cam an ist, ein bisschen verwirrend, wenn man alles hört, alle Leute. Oder nicht? Ich sage dir mal, wenn es verwirrend ist, oder dass man einfach nur den, der auf dem Töffel ist, hier hört und der redet gerade einfach mit Chat. Einfach mehrere Audios. Aber jetzt Chat soll sagen, wie die das finden. Also weißt du, wenn ich die Cam hier habe, ist es für euch gemütlicher, wenn ihr nur mir hört oder die anderen auch noch? Weil wir reden oft irgendwie durcheinander, habe ich das Gefühl. Fahren mal, Bro. Eben, Jungs, das ist chillt doch mal, wir sind Aber gerade fresh sonst am hören wir Gehen. nur ein Ende von der Konversation und das ist dann nur. Also und dann würde sonst ich nicht hören mit wir ja- euch reden, dann würde ich mich so machen. Ah. Ich finde es schon geiler, wenn Es wir ist schon zusammen reden. lustig, Ja. wenn wir reden, oder? Chat? Nein, ist schon okay. Es war nämlich recht lustig, wie Eben. ihr so untereinander Es am geht. Schreien. Es geht. Ich schaue den heute Abend mal und dann entscheide ich selber, ob ich verdammt sehe. Gut, gehen wir. Geht. Nein, geht. Schau, das geht Aber gut. geht ist nicht gut. Das geht sehr Geht gut. ist- gut so. Schau, da hast du deine Bestätigung. Chat, ihr seid geile Sachen, gut. Chat, ohne euch wäre das eh nicht möglich. Also, Ohne euch würden wir das Ohne gar nicht euch machen. wären wir schon in Thun. Ja. Ihr seid schuld. Ihr seid fucking schuld. Ihr Wichser, wirklich, ganz ehrlich. Hey, danke noch für die Gifted Subs, ich schätze es wirklich. Ja, teilen wir noch auf, oder? Das müssen wir noch schauen mit der Buchhaltung, ja. Ja, schauen wir nachher nach. Ist gut. Alle Gifted Subs, die werden nicht aufgeteilt. Das geht alles in meine Was, Tasche. sorry? Ich habe den Helm an, ich habe dich nicht gehört, was? Das ganze Geld geht an mich, Chat. Liebe Grüße. Aha, gehen wir. Jetzt höre ich dich halt wirklich nicht. Ja, ich weiß, ja. I know ball. I know ball. Komm, fahren wir endlich mal los, So, hey, Gottverdammt. endlich zur Cooperanto, Baby! Ja, und wer fährt jetzt vor? W's in the shot, baby! W's in the shot. Bist du ready, Milo? Ja, Logo, ich bin born ready. So ein Ding ist das nämlich. Welcher Camp sind wir eigentlich mit Mini 8? Warten wir noch ein bisschen auf den Camper, der ist noch hinter uns. Jetzt sieht er den Windschatten. Let's go! Jetzt etwa, wenn wir es in Bern sind, ja, das geht noch ziemlich gut. 2 Stunden, 3. Ja, aber Bro, weil Interlaken Thun ist nicht so weit. Thun Bern ist noch mal weiter. Das macht mir einfach ein bisschen Wunder. Ich glaube, wir haben gefangen, was haben wir gefangen gemacht? 15 Kilometer oder was? Die Tour, ey, Gottverdammt. Und es ist hure heiß. Lass du es. Ton, mich hört fast nichts. Ton, Ton, Ton. Es gibt Stream Achtung, Highlights. Ross, Achtung, Ross. Achtung, Ross. Ton, Ton, Ton. Der Fänger, das ist ein bisschen abgeleitet wegen der Vibration, glaube ich. Wir flicken an der Tankstelle Ton, okay? Ey, Ja, ist sind voll ja gerade nicht- dort, sind ja gerade dort. Also fahren wir. Elfli Tour und wir sind noch nicht mal richtig gefahren. Oh, da schaut schon einer böse, hey. Ja. Ui, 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 Die ui, schauen ui. irgendwie alle böse, ich weiß auch nicht. Nur wegen dem Camper. Sodli. So, meine Achs. Jetzt geht's an die Tankstelle. Wir machen schon wieder S-Kurven durch Interlaken. Ich kann Crash-Out. Wir fahren jetzt gleich zurück wieder einmal. Ja, wieder nach Lauterbrunnen. Jawohl. Alle! Hey, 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 hey! Das ist ein Ausi-Töffli, Bub. Da Stoppautomatik anstellen. Ist gut. Für den Camper nicht mehr. Wir schnell rechts raus und warten. Nein, der kommt, Fabian, der kommt. Noch ein bisschen langsam fahren, dann geht's schon. Hey, das Auto, lass das Auto durch. Also dann geh schnell raus, Milo. Ich kann jetzt durch. Jetzt kannst du wieder rein, Ständer, Praktikant, musst du ein bisschen rauf tun. Mach mal ein bisschen Ja, rum. Bro! Ich kann jetzt nicht mehr, er kann nicht mehr rauf! Ist so gut, Fabian, so gut, nicht so schlimm. Nein, warte schon. Baustelle, Probleme, Digi. Ja, mehr rauf geht gar nicht. Rauf. Er geht gar nicht mehr rauf eben. Super. Aber dann ist geil, dann kratzt Es ein ist bisschen so in den Kurven, heiß. oder? Es muss ein bisschen kratzen. Jungs, ich muss vor allem langsam wieder etwas essen, ich raste aus. Ich habe keine Werbung eingestellt. Immer die Werbung. Schon kaputt, ja. Nein, ich glaube, es ist nicht kaputt, aber es... Nein, es schleift einfach ein bisschen auf der Seite. Aber es ist ja cool. Ja, heiß. Ja. UV-Shirt, Bro, das ist der kalt. Ah, das stimmt, ja. Ja, vor allem mit den huren Töffeln ist es auch noch heiß. Ja. Und die ganze Zeit der Asphalt, gell? Ja, eben, ja. Asphalt 6. Also Hey, jetzt jetzt fahren ist wir noch alles wieder Zug. zurück, hä? Jetzt ist noch Zug davor. Oh nein. Nein. Himmel noch einmal, hey. Also wir kommen nie aus dem Interlaken raus, das ist so wie Backrooms. Hey, ich freue mich so, wenn wir aus dem Scheiß raus Also sind. Interlaken ist Backrooms und jetzt kommt noch Bahnschranke. Ja, klar. Interlaken ist Backrooms, Bro. Wir können nicht hier raus. Also, Bro, wir kommen es hört einfach nicht mehr auf. Wir kommen nicht aus dem Interlaken raus. Nein. Wir sind jetzt sicher schon eine Stunde da, wir sind immer noch nicht Oder weg. Wir fahren einfach so von Raum zu Raum und jetzt kommt noch ein Zug. Jetzt noch, du musst einfach ein Sand anlassen. Wo ist die Tankstelle? Also ich juble, wenn wir aus dem Uhr Interlaken draußen sind. Ey. Boah. Also, okay, GG's, okay. GG's. Ich glaube. Also Chat. Ja, okay. Morgen werden wir mehrere Sachen noch verbessern. Und zwar Delay, Ton, die Cam hier, alles machen wir noch besser. Seid ihr heute zu Bern? Jawohl. Jetzt rechts oder erst nach der Bahn? Aha, fahr da nur vor. W auf dem Fußgänger fahren, nee, kommt nicht in Frage. Ist rechts Willst du ihnen Vortritt, den oder? Vortritt geben? Ah, okay. Ja, nein, die müssen eh warten. Ah, nein, ich komme ja da nicht durch. Ja, wir machen das richtig hier, gell? Jetzt, gell? Aber schau das Velo, schau Hier, das Velo. Fahren! Los! Was hat er gerade gesagt? Dali! Der hat Maelo gerufen. Ach so. Maelo! Jetzt rechts, ich weiß nicht. Rechts! Wo durch? Rechts! Oh, Polizei ist da, hey, Polizei, Achtung! Ja, alle schön in einer Linie, sie schauen schon. Sie schauen, Polizei, Chat, Sass. Ah, Suspekt. ja, wir werden schon rausgenommen. Cristiano! Einfach W. in einer Linie jetzt Danke für den fahren. Sub, danke Scheiße, für den Mann. Sub, danke für den Sub, Bro. Danke für den Sub. Polizei hinter uns, das ist gut. Jetzt ist nicht hinter uns, oder? Danke für den Sub, danke für den Sub, Bro. Um welche Zeit seid ihr zu Bern? Ja, im Tempo Himmel lang. Mit dem Tempo sind wir am 6 in Bern. Sieht jemand noch die Polizei? Sind sie noch irgendwo, oder? Nein, ich habe sie nicht mehr gesehen. Die haben wir abgeschüttelt, die Siechen, gell? ACAB, Motherfucker, oder? Hey, Maelo, hey, langsam hey, jetzt, hey. Hey, hey. Hey, Bro, ich bin der, der am meisten, ich bin der meisten Polizei gelesen. Polizei, dein Freund und Helfer, absolute Legende. Was willst du? Was ist geiler? Feuerwehr, Polizei oder Krankenhaus? Ambulanz. Ambulanz auf die 1. Rega. Ambulanz auf die 1, Bro. Rega, Helispotter. Nein, ich sag Bullen sind schon die Besten. Tankstelle. Mit Coop. Oh, fucking hell. Aber wir sind doch da alles schon durch, oder nicht? Nein. Das bildest du dir nur ein. Ja, Bro, Interlaken ist wirklich Backroom. Es sieht alles gleich aus da. Ja, ist. Kommen wir nicht mehr drauf. Schau. Schatten, Jungs, Schatten. Bro, es hat da nichts. Was? Also kein Schatten? Ah, ich kann nicht zum Tanken. We made it, Bruder, we made it. Bro, we made noch gar nichts. Wir sind noch nirgends. Ja, ist recht, ja. Ich bin davon ausgegangen, ihr wisst, dass es so wird. Das wird in Thun auch. Es wird eine Katastrophe, ja. Ja, wir haben das gar nicht durchgedacht. Ja, es ist am Töffel ist es ganz anders als im Auto. Auch mit überall Einbahn und dann darfst du nachher in Thun noch. Ja. Wir sind ein bisschen geguckt, merken wir gerade. Ihr habt ja mehr, oder? Ja. Zum Glück. Stellen wollte ich mich auch nicht. Der jüngste Unternehmer vom Emmental ist wenigstens hilft uns. Und so ist das auf mal so eng geworden, das Shit. Yeah, boys. Ich kann Crash an. Es ist 12 Uhr, wir sind noch nirgends. So, wo ist jetzt Moritz im Stream? Komm wieder Pause. Nichts hat er geschafft, ja. Aber wir haben noch nichts gemacht. Hey, sind wir auf der Cam, Chat? Wo sind wir jetzt gelandet? Das ist gerade neben. Bro, ich muss. Wir haben noch nichts gegessen. Aha, bin noch. Wir können auch schnell jetzt etwas essen, ja? Wir können nicht nachher auf die Tour fahren, ja? Ja, nein, ja. Wir können schon ab die Tour durch, wir müssen nicht also. Umgeschaltet? Ist es schon? Ja, top. Tipptopp, Chat. Ey, wir sind nur am Pause machen, Chat, es tut mir leid. Bro, wir sind noch nirgends. Also die Töffli-Tour verläuft momentan nicht nach Plan. Also wie ist jetzt? Wir sind ein bisschen... Wir streamen jetzt, ich weiß nicht wie lange, 1,5 Stunden oder so. Wir sind noch nie. Wir sind wirklich noch nie her. Hey. Nein, wir müssen sagen, Töffli-Tour, wir sind noch nicht mal Töffli richtig gefahren. Kein Wunder, seid ihr nicht vorwärts gekommen, wenn ihr mehr stört als fahren. Ja stimmt, hast recht. So, ja. Aber jetzt gehen wir noch schnell Coop runter, oder was? Etwas gepostet? Unbedingt, ich habe fett Hunger. Okay. Ja, genau, ja. Füllen, ja. Ich glaube, mit Stream, mit Coop rein ist auch nicht so gut. Dürfen wir nicht so, wegen den Mitarbeitern. Aber, dann gehen wir zwei schnell Coop und du filmst die Jungs, wie sie tanken oder so. Ja. Also gehen wir mal schauen. Yes. Ich stehe so ein bisschen zum Camper. Können wir hier nachher wechseln? Oder? Gehen wir mal zum Camper hin, oder was? Ja. Wie viele Kilometer hat er noch? Ja, noch viel, ehrlich gesagt. Noch viel. Ja, das gibt noch ein Zeitchen, ja. Es gibt leider noch ein Zeitchen. Und jetzt ist so, oh, das kann immer mehr, was ist jetzt da noch? So. Was? Es ist Mattu. Nein, Mischa. Ich bin gerade die Tabelle am Suchen für nachher zu tanken. Oh, da gibt's ja, also ohne den Typ wären wir ja verloren. Ohne den random Zuschauer Mischu. Hätten wir keine Ahnung, der ist wie, gestern, was. Bevor wir angefangen haben, ist der schon zu uns ins Hotel gekommen, hat uns irgendwie Stream sniped und seitdem ist er eigentlich immer da. Na, oh mein Gott, Vanessa, nein, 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 nein. Vanessa, das. Nein, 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 nein. Sie ist schon schön, aber nicht so schön, wie du denkst. Ne? Also, du bist viel schöner. So, also let's go. Ja, das ist schon ein bisschen, das ist schon ein bisschen schlimm, Digga. So, was will ich noch sagen? Wir gehen jetzt kochen. Hoffentlich geht das jetzt. Nochmal wichtiger, aber du bist mit zwei T, ne? Du bist Yeah. Where are your bikes? You're the English Somewhere guy. in the back. Okay, you're going Just back today? there. Is it legal? Yeah. Legal bikes. Yeah, it's legal. Yeah, it's legal. It's legal, yeah. What bikes? What bikes? It's like a kid with a motorcycle. Like the ciao, the Italian Ciao, yeah, I ciao. love it. I have Boni, ciao. Yes. Bella, bellissimo. You know, yes. Yeah. Oh, that's so cool. Yeah, that's we're so making a tour through Switzerland, and today's the first day. You're from Switzerland. Are you gonna make a video out of it? I'll type it in. But I'm not the famous guy. He's the famous guy. Wait, how? No. What's your name? Do you all have What's that guy's name? Yeah, of course. This is his Instagram. No, that's me. Oh. I'm sorry. And I follow me back. What's that guy's name? Man, you gotta talk to my management, bro. You gotta talk to my management. You don't run it. I'll run it. Sind wir wieder da? Ja. Chat, wir sind wieder da. Wir sind wieder da. What's his Instagram? Ja, jetzt aber. Ist jetzt wieder gut, oder was? Stabile Verbindung. Jetzt sind wir wieder da wahrscheinlich, oder? Hey, danke Jungs fürs Danke, gell? No. Was machst du für Typen von Videos? So Unterhaltung, Comedy und Sport und so. Ja. You want the blonde guy as well? Okay. The famous guy. Okay, let's go to the Yeah, he's the famous guy. Somebody. He has a... I'm a hungry guy, bro. No video, no videos. Läuft das? You guys know Rakai? Yes. You're Rakai! But we're streaming in... Yeah, we're streaming university. Yeah. No, Yeah, of course. We're not streaming I'm university. Marlon. I'm the guy that marks Marlon. No. Yo, how many followers do you guys have? He has 30K. I mock him. How many followers? 3 mil. 3 mil? Nah, I'm capping, bro. I'm capping. I got like, all around, I got like 70K with TikTok and everything. Okay. He got like, I don't know, 4 mil or So something. you guys are like famous in Switzerland? Yeah, we're like Swiss influencers. You know, I'm boys with Rakai. And guys. Nah. Yo, bro, I need some proof, I bro. went to Streamer University. Nah. Yo, I'm Wallahi. Oh, Wallahi. Nah, he capping, bro. No way. I grew up in the same neighborhood as Rakai. Nah, you're not from the trenches. Bro, come on. What you trying to say, bro? Met Rakai trying to and say? Kai Snap. I'll make you guys famous. Yo, all right, yeah, What's yo, up, chat? Shout him out. We're gonna clip it. What's Shout up, him chat? out. Shout out Rakai and Kai Snap. You guys know me. Let's I don't get think it. so. I don't think I'm making so, them but- famous. So where are you guys from? Oh shit! Oh shit! Oh, Yo. You better run us over. Swerve him. I can. It's always the Arabs. Oh my days, bro! Okay, das streamen wir jetzt einfach. Ich geh etwas kochen. Ja, ich famous. Huh? Putting Rakai on them. You know. Bro, Rakai needs to go to school, bro. Bro, don't diss my boy He Rakai. needs to go to school, bro. He like, Don't diss my boy. bro, I'm not dissing him, bro. I think school would be good for him. Bro. Go to school? Of course. What are the comments say? Of course. I studied, wait, what do you call it in English? Real estate. Oh, that's valid. Yeah, man. Respect. I thought it was. Oh, your clip farm. Shit, there's so many cameras. Alright, come on. Yo, you my nigga for real, bro. Nimm das Stream mit, nimm das Stream mit. Nah. We gotta go, bro. We gotta go. Ja, willst, ich kann schon etwas kaufen. Ich kann sonst ziehen. Ne? Ja, ganz gut. Also Chat, wir gehen jetzt zum Betanken. Schauen mal, was da so läuft. Zum Glück machst du das. Er hat so eine grosse Tabelle gehabt. Wirklich jetzt? Ja. Krass, schon gut. Ich kann es dir sonst zeigen. Wo ist jetzt der Stream? Da. Schon geil. Das Mikrofon habe ich ja. Ah, du machst Shotgun. Jetzt sind wir Ah. das, ja. Also da, Leute, ist jetzt wieder ein bisschen ruhiger. Wo sind die anderen? Sind am Posten. Aha, Bin ich zu euch. darum ist der Stream da. Aber schon gut, ist gut Pronto Produkt, oder? Ja. Coop. Sehr gut. Ja, lies mal ein bisschen vor, was sie sagen. Ciao, ciao. Ja, sie sind schon so ein bisschen. So, ich meine, wenn sich so Leute immer so ins Stream drücken, dann sind die Zuschauer nicht immer so wohlgesonnen. Ah. Weil die dann mal vielleicht ein bisschen drüber sind. Wenn Leute sich im Stream drücken, das stimmt, Leute. Ja, aber jetzt ist es gut und ich glaube, die Leute, es wird auch immer wieder so ein bisschen kommentiert, dass es die ein oder andere Pause gibt. Ja, Aber das ist ja auch Pausen, wichtig. ja, ist schon wichtig. Ja, das stimmt. Ja, wir müssen ja alle gut hydrated Immer sein. so asozial. Tankstellen sind wirklich, ja, und vor allem da in Interlaken hat es einfach alles. Der dort hinten tankt einfach oben ohne. Alles, Alright, alles. guys. Where are you going now? What's the streamer name? What's the streamer name? Maelo. It's not me. It's not my stream. How do you spell it? How do you spell it? M No, did I A get clipped? M A E E L. No, I got his name. I got his Ah, he has it already. I got it. Milo Romani. 150K? Was? Ich muss das jetzt schütteln. Ich habe so viele Sachen in meiner Hand. Okay, wait. Do you have Twitch? Ich würde einfach mal ganz Who has kurz- Twitch? Einfach Ja. nicht vorlesen. Einfach Guys, do you mal have lesen. Twitch? What's his name? Von Wait, yet let me- another Chris. Ja, das stimmt, ja. Are you guys rich? Yes, of course. Super rich. Ah, look, Shit. look. Jemand hat geschrieben, jemand hat in den Stream hineingeschrieben. Wir sind das rich, jetzt in Interlaken. Jetzt habe ich gefragt. Yo, are we getting Oh, you guys shit. hella views? Bro, what do you mean 10,000? You have 104 viewers. Yeah, it was a classic Das ist live. sagen. Oh, okay. Nice. Somebody Because asked it's in like the stream the if most you stupid are, question, because why is it interesting for That's you? why I asked. What do you guys I stream? said it into your face. You're getting us banned. That's what you're doing. Wow. Getting us hella bread? Yeah. Oh shit! I just saw myself. Yo, wait. Is this the same stream? Milo ist klar. Yeah. I don't know. No, I won't. This is so. Oben, unten, man muss das richtig shaken. Warte schnell. Man muss das richtig shaken. Wieso muss man das shaken? Das Öl vermischen. Das Öl vermischen. Perfekt. Yes. We're on the stream. Mix the oil. Hey, you were there. On there? Yes. Oh, Yes. Lange das mitschütteln? Aber dann hat es doch nur Schaum. Aber dann hat Ich wollte einfach Töffel fahren, Bro. Yeah. Ich wollte weg hier. Ja, wir sind gerade am Anmischen. College, bro. Say goodbye to college. Wir müssen weg von den Leuten. Das ist nicht die schon. Die schon. That's not getting clipped, bro. Die haben schon schlimme Sachen gedroppt im Stream. Und das schießt mir auch ein bisschen an. Aber wir müssen jetzt ein bisschen Coop Placement. Natürlich, of course. W Coop. Danke vielmals. Wir werden jetzt so schnell wie möglich hier tanken, nicht eine lange Pause machen und dann weiter. Wait, give me your Insta. Bro, what? Switzerland is small, you know. Like, Szene hier. you can have a few followers here. Ich weiß nicht wieso, wo jetzt da die Amis mit uns hier schnurren. Der eine hat vorher, Bro, I don't run it. der eine hat vorher, glaube ich, irgendeinen Scheiß gesagt oder so. Ja. Wait, what's it called? What's it called? Dass wir müssen schauen, das ist das Problem zuvor. Bro, we're spam recording that shit. Yeah, that's it. Der Sender Alright, can we go to McDonald's? This that shit. Let's go to McDonald's. Peace out, boys. Peace Der out. löst sich wie immer. Oder? Ist so. Oh! Peace. Oh shit. Silvan, weißt du jemand, wo mein Tankdeckel ist? Ah, zum Tanken, ja. Ah, ist er bei dir? Ich hab gedacht, jemand hat geklaut oder so. Milo, willst du dein Töpfchen holen? Ich hab gedacht, jemand hat safe geklaut. Wäre es möglich, dass wir den auf den Parkplatz stellen, weil ihr blockiert hier alles. Und wir sind eben gerade Dank. Also ja, wir gehen gerade. Prima. Wir haben jetzt gerade noch Dank. Also wir müssen nochmal zahlen. Also wir sind auch Kunden. Nein, es ist kein Thema. Ihr gerade hier alles. Ja, klar. Okay. So, jetzt wird tanken, oder? Wo sollten wir denn? Wo stehen wir? Also eben, wenn du dann fertig bist mit Tanken, haben wir hier einen Parkplatz. Alles klar. Danke vielmals. Ja, also passiv. Okay. Kann jemand die Pizza nehmen? Und mein Sandwich hat ein... Ah, Hat jemand weitergegessen? Nein. Also, was müssen wir jetzt machen? Ich glaube. Essen, Mann. Essen. Und ich glaube, den Wagen Also jetzt. dort anstellen, dass er ein bisschen wegsteht. Und dann können wir die Töffli, haben die dann wollen bedanken, oder? Ja. Ah, ist schon dran. Ah. Aha. Nein, das ist gut. Tipptopp, das ist super, super. Oh, Ui, jetzt haben wir den Salat. Go pronto, beste. Also das wäre voll. So ist gesagt, sorry, gell? Oh gut. Ja, das, ich habe meine Kamera. Was ist jetzt mit den Töfflis? Wo müssen die hin? Ja, die kommen da. Am besten angebracht. Ich gehe schnell mein Töffli holen. Da habe ich dann für die Pause. Ja. Muss so eine Bild auf die Seite, aber. Dann halt Multitasking. Ist ja weg hier. Essen und schütteln. Essen und schütteln. Nein, zu anstrengend. Boah, Chat, ey. Das ist eine riesige Szene da, Mann. Schütteln, Bro, schütteln. Ich muss jetzt zuerst mal essen. So ein guter Chat. Jetzt wird mal gegessen. Instant Oil. Oiled up. Alter, nachher gibt's Oiled up Edits von mir. Tschüss. So, Chat. Jetzt gibt es schnell eine kurze Mittagspause und dann fangen wir mal an, Töffli fahren, hätte ich gemeint. Also, ja. Mein Vorschlag wäre, dass wir ja. Höhe eine halbe Stunde. Das sieht ja schon sehr schön aus. Und danach eigentlich fast alles durchbrettern bis auf Bern. Mhm. Muss ja. Wäre Sonst sind wir nie dort. Ja, wenn wir noch ein Foto machen, oder? Ein guter Geist, danke, danke. Coop oder Migros? Kannst du mir Ganz klar Coop, ganz klar. Etwas zu trinken holen? Ja, klar. Irgendein Mate oder ein Red Bull oder irgend... Ja, ich kann. Wir sind gerade in Interlaken, aber es ist wie Backrooms, wir kommen nicht weg. Wir sind schon eine Stunde im fucking Interlaken, wir kommen nicht weg vom Fleck. Katastrophe. Chat, für die, die die Töffli-Tour mal gemacht haben, oder mal selber, erstickt nicht. Ja, Bro, ich habe Hunger. Ich habe wirklich Hunger. Plötzlich ist ruhig. Ja, ich komme schon. Am sind am Essen, danke, mit Amerikanern am Reden, aber nicht am Töffli fahren. Bro, Also, wir wer muss probieren es. Ich soll schon zahlen. Ja. Wieso ist jetzt das wieder 0-0? Oh. Hat jemand gezahlt? Hat jemand gezahlt? Fabian. Hä? Ja, gleich rein. Dann gehen wir jetzt schnell, ja. Ja, wir wollen schon nicht ohne Zahlen gehen. Bei einer Coop-Tankstelle, das wäre jetzt nicht so. Bro, die Tankstellenpizza ist im Fall geil, gell? Also, sorry, aber Tankstellenpizza von Coop Pronto 10-mal besser als irgend so ein Sandwich. Ganz klar. Wo ist jetzt der Schüttler? Ah, da bin ich schon da fleißig am Schütteln. Wir sind alles Coop-Kind, ja. Ja. Supercard. Nein. Das solltest du aber schon machen. Das ist schon... Lohnt sich, glaube ich, schon, gell? Ja, ist schon geil. Du bekommst, glaube ich, ein Rappen ist etwa ein Punkt. Aha. Und 1000 Punkte sind 10 Stutz. Ah, eben, ja. Und du kannst einen weg posten. Also, du wirst ja nicht ärmer dadurch. Therese, ich habe keine Ahnung, wo wir durchfahren müssen. Wir müssen einfach heute irgendwie auf Bern kommen. Ja. Vor dem 4 Uhr wäre noch gut. Ja, wir aber das wird schwierig irgendwie. Wir fahren bei Altenberg durch am Thunersee, Thun, danach Bern und dann gehen die noch in die Stadt sicher. Ja. Und wir. Ja. Zahlen einfach nicht. Nein, Chat, das machen wir nicht. Wir sind anständige Bürger. Also, ich könnte mal den Stream neu starten mit weniger Delay. Wäre nice. Ja, das müssen wir heute Abend wahrscheinlich können wir erst heute Abend anschauen. Ja. Heute müssen wir es wahrscheinlich so Also die Regie sagt, heute wahrscheinlich nicht, aber morgen können wir, wenn wir dann morgen streamen, können wir sicher ohne Delay machen. Ich kann... Ja, vielleicht nachher ein bisschen abnehmen, aber... Haben wir alle Töffel gefüllt? Das weiss ich nicht. Das weiß ich eben auch nicht. Keine Ahnung. Also meins ist ja eh noch ein spezielles Blaue. Ja, oh, da können wir gleich noch so machen. Ja. Wie rasch? Okay. Ist da nicht mehr? Nein, die ist nicht. Gell, das ist dein Säckchen. Adi Todorov, Spaß, nein, ich weiss den Namen nicht. Kannst du das wegnehmen, weil sonst ist plötzlich Das ist von mir. Oh, ist von Ja. dir? Kannst du ganz kurz heben? Ah, du bist noch am Essen. Ja. Schwierig. Boah, ich habe ja auch gerade beide Hände voll. Aber wie ist es? Ja, ich glaube, es wird einfach dran lassen. Die campen zu oft. Chat, look, es ist heute der erste Tag, darum es ist alles noch ein bisschen Testphase. Ich glaube, morgen, übermorgen und so sind wir ein bisschen mehr tapped in, dann sind wir auch schneller unterwegs und so. Ja, nein. Fabian muss aufs WC. Nein, ist gut, danke. Mann, Mann, yes. Es steht die Tür zu. Hey. Luzern fahren wir durch, aber wo genau, kann ich dir jetzt auch nicht sagen. Also, wir machen nochmal bei der Beatushöhle eine Trinkpause, oder? Genau. Ja. Und dann fahren wir durch. Also dann müssen wir nochmal alle richtig WC, trinken, alles. Und jetzt mit dem Mike und so, es geht immer wieder raus, gell? Ja, dann, ich habe dann umgestellt auf die Headsets. Ah, dort ist Die Headsets sind eigentlich geil. Bei den Headsets hört man einfach Töffli gar nicht. Das ist schon nicht schlimm, oder schon? Nein, also es ist voll okay. Oder? Und du Ist mal siehst- schneller, Kollege. Florian, ich Bro, chill, ich bin ja Bro, noch am Lesen. Ist die Pizza tough, ja. Das Ist ist so. wie du die ganze Gott natürlich. Vibration hat das komplett gefickt. Ja? Schon, gell? Irgendwie. So warm essen, ich kann das gar nicht. Ja, ah, doch, hat es gekommen. Ah, so, wenn es hier oben das Aha, grüne dann Ding ist ist. verwundert. Jetzt ist wieder gut. Ja. Frage ist, ob es noch. Jetzt ist schon wieder scheiße. Übrigens, liebes Twitch-Team. Liebes Twitch-Team, ich wollte noch kurz etwas sagen. Und zwar, vorher hat irgendjemand etwas gesagt, was man nicht so zeigen im Stream. Wir distanzieren uns natürlich davon. 100%. Ich glaube, man hat es nicht so. Oder ich hoffe es nicht. Also, Ich glaube, man hat es gar nicht gehört, aber Chat falls hat wir es gehört haben. Chat hat schon reingeschrieben, also haben wir es wahrscheinlich gehört. Ah, ja. Von dem her, ja, Wir haben noch einen Kanister ich habe nicht gefunden. gewusst, dass so Dudes kommen. Von dem her, ja, ist ärgerlich, aber das ist nicht von uns gekommen. Jo. Wir haben noch einen Kanister gefunden. Wir können den jetzt schon auch noch auffüllen. Aber wir müssen noch die anderen auch noch füllen, den da hier. Weil wir tun darum jetzt das Töffli eh noch einmal voll füllen. Das ist nachher alles schlussendlich voll. Ich stelle mal da. Das ist gut. Also ich hätte noch einen ganz vollen sonst. Die Organisation. Und? Ist ja, wenn man den Misch schon nicht hätte, dann Wir wären wären wir so völlig aufgeschmissen. Bro, wir wären nirgends anders. Nirgends? Ja. Wir hätten kein Fünfer Aber das Münze ist, gemacht. eigentlich, das ist ein Wunder, dass ich da bin. Eigentlich wäre ich in Amerika. Zu Amerika? Ja, aber meine Eltern sind am Reisen und ich bin sie besuchen. Aber ich war jetzt nur eine Woche gewesen und bin vorgestern zurückgeflogen. Alleine. Und jetzt habe ich eben das Gefühl gehabt, dann müsse ich das schon machen, dahin, weil eigentlich wäre ich nicht gekommen. Dann wäre ich hier alleine Jesus durch Gott. Interlaken durch. Also, Jesus Misch Gott. zu danken. Ja. Darum bin ich eben zur Du Zeit auch redest zu schon da. Unterseen. Weil ich nicht meine Eltern kann leben kann. Ja. Weil Ja. die vermieten ihr Man hat es perfekt gehört. Ja, also wenn man es perfekt gehört Ah. hat, wir distanzieren uns natürlich von dem. Ja. Und ja. wir haben nicht gewusst, dass sie kommen. Also sie sind random gekommen mit etwa 15 Leuten und dann sind voll in den Stream rein, also. Ja. Und ja, die Go-Pizza ist tough. Leute fragen, ja, ist die Go-Pizza gut? Die Go-Pizza ist tough. Können wir mal probieren jetzt. Und ich wette, ihr habt sie gern. Ja, ist echt gut. Ja, Bro, es geht schon Ist besser. echt nicht schlecht. Also wirklich. Also auch wenn wir grob Werbung machen, es gibt schon bessere Pizza auf der Welt. Aber Ja, Logo. Schon klar gibt es bessere Pizzas, aber so in der Tankstelle. Also ist ja voll easy, weißt du? Kannst dich Ist nicht beklagen. easy, weißt du, das ist egal, wenn es ein bisschen dreckig wird. Okay. Aber meinst du, oder stört sie dich? Nein, es geht schon. Ich Ah. habe nur jetzt. Nein. Dann. Warte, ich nehme den Helm weg. So. Geht ihr dann noch Bodysee? Ja, weiß nicht. Oder entweder in See oder vielleicht in die Aare später noch, aber ich weiß halt Mal nicht. schauen, ob wir überhaupt bis dahin kommen, Mann. So, wenn es so lange vorwärts geht wie jetzt. Eigentlich, also Chat und wir müssen eigentlich am 4 Uhr zu Bern sein. Ja, müssen wir, ja. Wir haben einen Termin. Es ist 12:30 Uhr, ich glaube, also, ich glaub, das ist schon tot, ja. Ich glaube, wir können die Zeitglocke schon sagen, ja, das wird nichts. Um 8 Schlangen dreht in Interlaken. Ist das der Balin? Ja, natürlich ist das der Balin. Wer hat das geschrieben? Der Fabu. Fabu Brand, ich weiß nicht, ob du den kennst. Sagen wir gar nicht. Vom Aber Uri. Grüße an Fabu. Doch, der Urgamer. Der Urgamer? Ja, der Gibt's Urgamer. den noch? Den gibt's noch, den Sieg, ja. Shoutout, das ist ein wahrer OG. Die Pizza sieht Max tot. Hey Jungs, wenn ich noch einmal etwas gegen die Pizza sage. Ich schwöre auf alles, die Pizza ist tough. Die sieht vielleicht nicht so schön aus, aber wie bei Maelo, es kommt aufs Innere drauf an. Bro, das hat nichts mit mir zu tun. Du bist von außen jetzt auch nicht gerade. Aber innen drin bist du gut. Ich habe seit 10 Jahren eine perfekt funktionierende Beziehung. Ich weiß nicht. Ja. Fragen wir mal die Vanessa, ob das stimmt. Sie würde sagen, es sei eine Katastrophe und sie würde sich jederzeit von mir trennen. Ja. 4 Bern wird unmöglich. Wenn ihr so weitermacht, ist vielleicht 10 realistisch. Aber er hat recht. Er hat recht, Er hat ja, recht. ehrlich schon, ja. Das ist eine Vollkatastrophe. Sind ihr jetzt auf Heliport gewesen? Swiss Helispotter. Komisch, frag schon das. Wir sind nicht beim Helispot gewesen. Nein, wir haben keine Zeit. Balin aus Herr der Ringe, ja genau. Ja. Kai, wenn du im Stream bist, hast du Clips schon, bist du am Gucken? Egal, ich arbeite schon. Ah, das ist Kai. Mhm. Das ist der Clip geil. Habt ihr irgendwie etwas zu markieren? Ja. Nur Benzin rein. Noch 51 Kilometer. Weißt du, wir brauchen ja eins, wo nur Benzin ist. Ja, ja. stimmt. Wir haben nichts zum. Ah, da, ich könnte so einen Coop-Kleber draufkleben. Ja. Egal, einfach Ja, Coop-Kleber. Ja, die wären hinter ihnen, hat man Coop-Kleber, könnte man draufkleben. Soll ich einen draufkleben? Kleb einen drauf. So, Chat, die Pizza war maximal geil gewesen. Einfach durchlaufen. Zürich das weg. Ja, einfach durchlaufen. Ah, über den Tank. Ah, er geht. Ausser du musst noch den Camper tanken. Nein, der hat noch über die Hälfte. Er hat vor etwa Wir müssen hier Benzin rein tun. Er tut jetzt einen Kleber holen für hier drauf, dass wir nur Benzin drin haben. Weil wir haben eins noch, wo nur Benzin drin geht. Hier. Aha. Ja, genau. Das Ah, wäre der ist leer. Genau, Da der ist kommt noch leer. normales Playfair rein. Ja, wo ist der Kleber? Kleber drauf. Das ist hinten drin. Der Kleber. Ist nicht offen. Hinten nicht, nein. Oh, sorry. Rückwärts gegangen. Moonwalk habe ich gemacht. Das ist aber schon geil, hey. Sauber, ja. Nein. Gell, von wo kommen die erst gerade? Russland? Oder? Nein. Ja, schon. Also darf man Füchse jagen? Keine Ahnung. So, Leute, das kannst du nicht aber auch nicht sagen. Das Fahrzeug sind schon extrem unterwegs. Aber die haben auch noch nicht viel bekommen. Ich mache auch Trainspotting-Content. Du auch? Katastrophe, wir haben noch nichts gemacht. Benno. Wir sind immer noch in Interlaken. Wir müssen eigentlich jetzt schon in Thun sein, Minimum. Und wir sind noch nirgends. Ja, darum, wir wollen nicht mehr viel Pause machen. Eine, Nein, wir maximal. müssen durchfahren. Er macht auch Trainspotting, hat er gesagt. Fein von mir Ja, durchfahren. bin ich. Ja, Ich hab Klimaanlage. Ja, Er hat gesagt, ich mache Trainspotting. Wie krass. Alter, das ist aber geil. Kennst du die Lok? Wow, ein fetter geiler Zug, Mann. Das ist die krasseste, verdankteste, oder? Nein, Jungs. Trainspotting ist tough, ja. TIG. Kennst du den, wie heißt der von England oder so? Der ist Oh, Francis Bacon oder Der ist so. so ein geiler Sieg. Francis Bourgeois oder so. Also, viele Ich kann den Namen nicht aussprechen, aber der ist ein. Der Der Alp ist geil. Das ist Ja, die, das ist mega der geil. Zug ist wirklich sehr nice. Ja, aber das hätte Ich auch gerne mal gespottet. Das ist Real. Ja, der Real, das ist Furka. Furka Dampfbahn. Ah! Das ist ja, das sieht aus wie Hogwarts. Sieht aus wie. Ich kann gerade Das sagen, ist wirklich wie Harry Hogwarts Potter. in real life. Aber wir gehen glaube ich nicht über Ist das den in der Pass, Schweiz? oder? Ja. Das ist in der Schweiz, ja. Furka Dampfbahn, Bro. Die habe ich noch nie gemacht. Die musst du mal gehen. Empfehlenswert. Ihr auch. Ja, ich auch, ja. Nie Durst. Ja, alles eigentlich voll. Der ganze Speicherplatz ist voll mit Zügen. Das ist doch geil. Das ist doch geil. Ja. Das ist wichtig, etwas machen, was man passioniert ist. Das ist doch Ja, geil. einfach Sowieso. etwas machen und nicht gegen vor dem Kompi sitzen. Rede mal, das macht Hey, rede, das, jetzt vor hast dem Handy, wow, oder? geredet Oder wie ein am Handy, Löwe hast du ja, jetzt. Francis Bacon. Das stimmt sowas von nicht. Francis Bacon. Also der heißt sicher nicht Francis Bacon. Keine Ahnung. Francis Bourgeois. Francis Bacon, legendärer Transport. Der heisst nicht so. Er heißt Francis Bacon, Bro. Wer hat das gesagt? Du hast das gesagt. Du bist auch Mr. Bacon. Francis McCrispy, oder? Ja, genau. Ja. X. Wenn fahren wir und Victor ist das mal. Jetzt, Bro, jetzt. Wir sind gefangen in Interlaken, Mann. Es ist Backrooms, wir kommen nicht weg. Wir kommen nicht weg, wir sind seit 2 Stunden Wir sind, da, noch, wir kommen nicht weg. wir sind jetzt Ja, am nur so, Bank, oder? ja. Schon? Aber weißt du, ich fein, wenn wir auch durchfahren. Und Beato soll Ja, überschreiben. müssen Aber dann wir ja trinken fast. jetzt, dann trinken Ja, jetzt. dann trink jetzt etwas. Aber einfach, Ja. nur, damit wir. Also, Chat. Zeig mal. Wir trinken jetzt noch etwas, weil ich glaube, wir müssen durchfahren. Wir haben keine Zeit noch anzuhalten bei der Beatushöhle. Es ist so krass. Logic spottet Frauen als Hobby. Logic ist nicht so eine Geier, glaube ich. Oder wahrscheinlich schon. Chat, schreib mal rein, Logic ist eine Geier. Weil. Mac Didi, come on, dog. So. Oh, jetzt müssen wir hier hochklettern. hä? Es gibt auch einen Knopf für die Stege, aber. Du kannst hier bleiben, ja, ich komme schnell. Zack. Jetzt wird. Ja, komm. Ein Sugar Free Red Bull wird reingepfeffert. Let's go. So. Wow, danke Red Bull für das Sponsoring, wirklich schon geil. Also ehrlich. Ah nein, ihr seid jung für Red Bull. Ihr seid jung. Ja, meine trinken schon. Die Pause geht länger als die Töffel-Tour. Ja, also, aber ist das nicht immer so? Pausen sind ewig lang, oder? Pausen sind immer mega lang, ja. Milo ist Pausenspotter. Es hat gar keinen Sinn, was zu schreiben, ehrlich gesagt. Wenn wird abgefahren? Wir sind am Tanken. Wir sind am Tanken jetzt gerade noch eigentlich. Ja, was wir jetzt eigentlich machen, wir füllen jetzt wie die Kanister mega viel Benzin. Und dann sind wir autark. Jedes Mal, wenn wir es eben zurück... Immer wenn wir es zurückpacken, ist wieder fertig. Was ist jetzt? Ja, ich muss eine gleiche Zahl anfangen. Also jetzt zahlen? Ja. Oh. Nachher noch eine. Ja, nein, dann warte. Hä? Es geht eben nicht anscheinend. Oh la la. Probleme. Probleme. Was ist jetzt? Braucht ihr jetzt Töffel oder nicht? Gut. Die Beatushöhlen werden geskippt. Oder? So, ja. Also Benno, Organisator. Ja. Nein, das Ding ist, wir haben in Bern haben wir noch einen Termin und ich möchte ungern verpassen. Wenn wir dann 10 Minuten später kommen, ey, okay, dann kann ich den mal anrufen, wir kommen 10 Minuten später. Wenn wir aber komplett verpassen, weil das ist der Sponsor von unserer Übernachtungsmöglichkeit in Bern und das wäre noch wichtig, dass wir das wahrnehmen. Sonst schlafen wir alle im Camper. 7 Leute im Camper. Ja, ich schlafe draußen eigentlich. Ich schlafe angenehmer und weniger kühl, noch kühler auch. Milo, wie viele Superpunkte hast du? Das ist jetzt nicht die Frage, die du müsstest stellen. Ich habe 1500. Die danken für den ganzen Flughafen. Ja, ey, ich hätte doch nicht so viel Dank brauchen. So viel sicher, so viel Dank. Praktikant kann zahlen, er hat genug Geld. Ja, rede mal. Ja. Können wir gönnen. Ja, wenn du bist immer am Helfen und alles. Ja, safe. Der Rest. Coop würde nie mehr sponsern. Super. Wieso hat sie. Auf dem Weg liegt sicher noch das Töffli ab. Ja, das kann sein, ja. Bro, bitte, wer macht Auge? Wer macht Sponsor ist Dran Depot, Übernachtung im Bärengraben. Benno, Ja. haben wir Übernachtung im Bärengraben? Hat einer gefragt. Ja. Okay. Oder Übernachtung im, wie heisst das am Bahnhof? Der Ort. Welcher? Der komplette Assi-Ort in Bern. Du meinst den versteckten Bahnhof Nee, dort, wo unten alle im Drogen- Bahnhof? dort, wo alle RBS, nee, Bro, RBS. das ist die Reithalle, Bro. Reithalle, kann man dort Reitschule. pennen? Schau, ich bin Berner, ich komme nicht raus. Crazy, crazy. Ihr seid langsamer als die Leute auf der Rollator. Bro, jetzt müssen wir fahren, dass die Leute wieder ein bisschen fahren Ja, mitmachen wirklich, können, oder? aber wir müssen auch vom Zeitplan her wirklich los, weißt Hey, du? ja, Darum. es wäre nicht nur einfach Ich sponsere eine Idee, schon eine Übernachtung in meiner Werkstatt, da hat ihr Nacht wenigstens ein bisschen Töffli. Wenn du durch die Nacht schon nicht durch den Tag schon nicht fahren, ja okay. Nur Scheissdreck posten da rein, wirklich, die sind nur am unserem Die sind nur am Haten, Chat, die sind Also, nur am Haten. Wir Mischa, geben uns so Mühe. Mischa, ist jetzt alles tankt oder auf was müssen wir? Also, dann muss man etwa den blauen dort anbringen. Dann tut einer den blauen Göppel noch dort hin. Und dann tun wir den tanken. Und dann gehen wir bis auf Bern durch uns, oder? Mal, ich glaube jetzt. Bis Thun, Bro. Wenn ihr mögt, wäre es super, wenn ihr mögt durchdüsen. Ja, aber und so Wir Zwischenmoderation. können ja in Thun noch einen kleinen Zeug. Thun. Thun, es hat auf dem Du Weg sagst, jetzt was zeitplanmässig aufgeht. Es ist halt immer ein bisschen der Scheiß, wir müssen halt etwas, einen grossen Parkplatz haben, damit wir mit dem Camper können herfahren Aber können. Thun oder? fahren wir doch einfach viel zu der nächsten Parkplätze. Gruppe runter. Es muss ja nicht in Thun Stadt sein. ja, Scheiß drauf. ja! Und da in der Nähe von Thun. Weil beim Coop runter könnt ihr immer parkieren, oder? Mindestens. Genug hohe Dächer. Thun, da, Coop Pronto mit Tankstelle. Da, Wenn es so einigermaßen auf der Route ist, wäre super. Tankstelle Thun. Thun mit Die wäre super, ja. Krankenhausstraße. Okay, Thun, Krankenhaus. Ich schick's das jetzt mal. Ich denke, das ist so wie Dann fahren wir zu der. Dann können wir 32 Minuten stehen wir. Wir haben dann dort Thun, also nur bei der Tankstelle schnell. Ja, aber im Fall. Er hat gesagt, mit dem Tank können wir dieses Bern, und wo müssen wir nochmal? Jetzt gemeint, mit dem Tank, wo wir tanken, können wir die ganze Tour. Ja, mit den Kanister vielleicht. Ja, das meine ich, ja. Also, ich sehe das morgen lang Oh, das. Kanister lange bis Die morgen. Tank heben halt auch nicht ewig. Ja, aber mit wir haben Kanister, vielleicht habe ich ihn nicht gefragt, mit Kanister, das kann sein. Es kann sein, dass einfach nur die Tank von hier einfach bis Bern langen und einfach morgen Morgen noch Maschine leer. Ja. So, ja, so habe ich auch das Gefühl, fein, ja. Das wäre fein. Und sonst die anderen Kanister lange bis am Schluss. Also es ist auch mit Kanister noch bis Bern. Also jetzt So müssen viel, so Ich meine, wenn ihr euch so viel verfahrt, wird es wirklich... Nein. Ja, wenn du gut Jetzt nochmal zahlen. Also, jetzt, Der Logic da drin jetzt haben wir drei gezahlt. Jetzt muss schon der Logic gehen. Aber er macht den Best mit 3,80. Ah, ja! Nein! Wir sind doch doppelt! Ja, Wir sind doch verarscht, verdoppelt, verkrümmt! ja, 65 Stutz gezahlt. Du? Und du, wie viel? Nein, Bro, ich habe 75 gezahlt. Nein, wie viel hast du gezahlt? Nein, Bro, irgendwie 20 oder so. Und der 3,80? Nein, das, also, nein. Egal, Der Logic macht es einfach am smartesten, oder? Der nächste Campertank. Ah, Camper. Das ist dann dieser. Ja, macht dann Das der muss Logic. dann der Logic. Also der Diesel kann den erfüllen. Weißt du, wie viel Diesel ist? 2,20 pro auf den Liter, hä? Wie viel hat der echt? 100? Also man rechnen. Ja, aber Was denken, Eine was ist schätzen Tanke, die Leute? der längste Eine Tour ist fast, oder Tanke. nicht? Was meinst du? Aber der ist Diesel, der hebt natürlich der auch lenkt das die ganze Tour wahrscheinlich, der Tank. dann. Ich muss einen Volltank zurückbringen. Nice. Ich sag mir zweimal den Tank. Bro, der Logic macht einfach am smartesten irgendwie. Ja. 3,80? Kannst du zu mir kommen übernachten? Lieber nicht, nein. Der Zuschauer hat noch sein Flugzeug auf Milos Nacken getankt. Das geht auf das ganze Budget vom Projekt und das wird diesen beiden natürlich auch noch komplett abgezogen. Nicht ein Drittel. Nein. Das ist einfach höher ab. Streaming-Name, Bro. Sag, Alter, okay, Streaming-Name, wir entscheiden jetzt einfach. Alter, Der all die Millionen. Der Logic tut jetzt alles. Ab Der muss jetzt. den ganzen Dank zahlen. Ist gut, der hat nichts gemacht. Die Organisation hat der nichts gemacht. Ja. Okay, der muss er. Oder wir nächtigen wie die Könige. Ja, und Coop, Kooperation, Red Bull. Das haben wir geregelt, weißt du? Finde ich eigentlich. Er muss den ganzen Dank zahlen ab jetzt. Wer bringt sie mir jetzt bei? Benno. Der Benno muss sagen, ja. Er ist Was genau muss ich sagen? Nein, nichts ist wichtig. Wichtige Information vom Mischab. Es ist mega wichtig, dass die Pedal in der Kurve gegen oben haben, weil Ja. ich habe es gehört in der Kurve. Nein, das ist, glaube ich, mein Ja, Standard. ja, das so, aber es hat so die gegeben, ich sehe es nachher an dem Pedal, dass sie 100 Grad sind und es ist mega gefährlich, weil ich bin so mal auf die Fresse gefallen, und dann bin ich nicht dran rein oder so. Aha. Das ist einfach Pedal nicht, weil sehr viele, die zuerst mal dürfen fahren, so. Also ein Pedal unten, andere oben. Die meisten, die länger fahren, fahren nachher so. Einfach beide gleich hoch, Genau, dann ist es sowieso gut. Kurve, wenn einer liegt, Vielleicht noch ein bisschen- Und, aber das, ich kann meinen Ständer nicht mehr rein tun. Ich weiss, ja. Der ist halt einfach so lang. Der ist so lang, weißt du? Die Ständer. Ja. Das ist das Einzige. Diplom Praktikant Finanzen, der kennt sich gut aus, ja, reden wir. Oh! Hotel Schweizerhof hat sicher Töffli-Parkplatz, ja genau. Was muss ich jetzt am Nein, Logic noch Ibis sagen? hat's. Was muss ich am Logic jetzt noch sagen? Dass Dass er ab jetzt den ganzen Tank. Den ganzen Tank muss er zahlen, alles immer. Inklusive Camper. Er ist im WC. Gang mal schnell mit. Er ist Gang, im WC. gang aufs WC. Nein, WC darf nicht auf Twitch. Kein WC. So. Okay. Nein, ist cool, dass wir noch da sind und so. Also wir dürfen schon über WCs reden, das ist nicht das Problem, aber man darf nicht WCs Der zeigen. Toilettensommelier ist voll untergegangen. At this point, holt euch ein Uber Hey, no. und die Töffel in den Kofferraum rein. Bro, ich schwöre, ich mache das dann nachher. Sobald ich genug Content habe, gehe ich. Ich sage am Mischa, er soll dann beide miteinander fahren. Nein, ich glaube, das ist eine gute Idee. Klotest. Hauptbahnhof, ah, den kenne ich. Aber Ist das das ein ist gut. Deutscher? Der Klotest, der scheißen im Hangar Melo, 7 Salzburg. bevor wir losfahren, muss ich bei dieser Camp vorne den Akku nochmal wechseln. Gesundheit! Gesundheit! So nicht? Also, wir können ihn jetzt eigentlich rasch holen. Ja, kannst du Cam jemandem geben, nee, oder? kann Ich komme mit, ich komme mit. Also, wir gehen jetzt nochmal schnell den Akku holen für die mobile Cam. Chat, der Chat ist Gold, ja, der Chat ist geil, ja. Also wirklich, danke, Chat, für die blöden Nachrichten, die sind uns nur am Roasten. Geht's? Ja. Oh. Der Chat ist uns komplett nur am Roasten. Und übrigens, das ist unser Camper. Wir sind hier, wir sind am Genießen. Wir sind hier fett am Genießen, Chat. Wo sind die? At this point einfach Flugzeug fliegen, ja. Machen eine Tankstelle durch. Das machen wir ja. Ja? Wie viele Likes kaufst du dieses iPhone? Wie viele Likes kaufe ich euch ein iPhone? Ja. Jungs, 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 Jungs. Ich sehe, du hast ja schon ein iPhone-mäßiges Gerät. Jungs, ihr müsst investieren in eure Zukunft und Lehre in der Schule. Wenn du mir Ende, also heute in einem Jahr schickst, dass du in vier Fächern ein 6 hast im Durchschnitt, dann zahlen das iPhone. Okay. Sport, Das ist geil. Musik, Zeichnen. Oh shit! So. Also Maero, du hast ja die Route auf dem Handy. Ja. Kannst du einfach vorausfahren, danach fahren wir einfach alle Ich fahre einfach stur. Also in unserer Töffli-Gruppe bin ich vor. Genau. Du fährst du voraus und alle fahren noch mehr. Angeschrieben, auch für unser Format auf und zurück, weißt du, wo ich so Einfach keine ausgesetzt werde Diskussion. und muss wieder selber Wir fahren zurückfinden und so. da. Sonst haben wir nie Lust gehabt. Du nimmst Autoroute ohne Maut. Und wann das ihm jetzt beibringen im Stream? Also, Logic. Also jetzt. Schnell die grosse Beibringung. Oh, Logic musst du kurz filmen. Ja. Also, warte schnell, schnell. Achtung, wir müssen, sollen wir da rüber? Nein, ist gut. Bin ready. Was kommt jetzt? Also. Schau, es ist also so, oder? Jetzt nach einer kleinen Diskussion, während du am Schiessen warst, hat das Wir haben Folgendes PC gesehen, gegeben. wir haben PC gesehen, ja. Während du am Schiessen warst, hat das Folgendes ergeben. Und zwar bezüglich Tanken, dass du jetzt einfach die restlichen Tank übernimmst. Bleifrei ist, also Diesel ist ja gerade billig für einen Camper. Genau. Es ist ja so, der Maelo und der Fabian, die haben schon recht viel organisiert, oder? Und darum ist das so ein bisschen. Okay, ja. Gang gibt es sogar. Okay, ja. Also ich sehe euren Punkt, aber Gegenargument, ja. ich habe, glaube, etwas vergessen im Camper. Ist gut. Der Tank, Bro, der Tank! Ja, dann muss man tanken, Digga. Bro, aber wir haben doch jetzt gezahlt, oder nicht? Ja, wir haben es Ja, ist gut. Wir sind Eben, nur also. auf den Ding gekommen. Okay. Er hat zuerst so für 65, dann hat der zweite gezahlt. 65 Schuss Es war nur 20 gewesen und du hast den Besten gemacht Und mit das deinen lenkt. 3,8. Ich habe 4 Schuss gezahlt. Ja, eben! Das, Eben darum, ja. Aber jetzt musst du jeden zahlen. Also Jungs, gehen wir weiter. Ich habe ja mal die Rechnung mitgenommen, ich habe den jetzt einfach Und der gezahlt. Maelo fährt voraus, er hat die Bro, Route 4 und alle Stutz. fahren am 4 Maelo Franken. nachher. Ist das klar? Wieso Einen Moment. nicht? Okay. Ja, Wir nachfahren. Du hast auch die Tankstelle drin, oder? Go pronto. Was? 33 Minuten. Fahren, Fabian? Und Maelo nachfahren? Ja, das ist ja. Logic. Gell, du fährst? Logic. Mit dem Camper. Ja. Erst Ja, ganz du kurz eben. weiter anhalten, nachher von Schweiz Thun auf der Schnellstraße. So, also Chat. Du fährst schon langsam. Der Blinker Also Chat, ich installiere jetzt noch kurz das ganze Setup hier beim Töffli. Zack, hier mit dem Teil streamen wir übrigens. Es kann sein, dass der ab und zu rauswiggelt, weil es ist extrem wackelig. Dann wechseln wir einfach auf die Headsets. Und auf den Headsets, sie haben so eine krasse Rauschunterdrückung, dann ist einfach der Töffli-Sound weg. Aber die sind eigentlich auch Aber man okay. hört dann uns trotzdem gut, oder? Also ja, ihr werdet wahrscheinlich so ein bisschen Flugzeugsounds haben uns auf dem Töffli, aber das muss wahrscheinlich verheben. Eventuell überlegen wir uns morgen etwas Neues, dass das nicht so wackelt oder so. Aber können wir mal schauen, ja. Ja, schauen wir den Chat. Und jetzt ist die Idee, so gut wie möglich Richtung Bern zu düsen. Jetzt gehen wir nonstop auf Thun. Das wird jetzt sicher mal ein Stündchen. Und ihr habt einen Veloweg? 51 Kilometer. Nein, wir fahren auch. Ja, das. Aber ich kann dort nicht die ganze Zeit hinterher. Eben genau, ja. Haben wir 2 Stunden. Aber ihr fahrt vielleicht raus und nachher überholt euch, überholt Das ist schon eine euch. Möglichkeit. Ja, aber, Wenigstens noch ein bisschen bergab. aber also wir haben jetzt, also warte mal, wir haben jetzt noch 51 Kilometer Wir haben 51 Kilometer. Und wir fahren 30 km/h. Ja. Aber auf Bern 51. Ja. Bis ins Hotel. Also wir sind jetzt 3 Stunden am Streamen, wie viel sind wir jetzt schon gekommen? 10 Kilometer? Etwa. In 3 Stunden streamen. Digga, brechen die Tour ab, los. Jetzt erst seid ihr nicht da. Nimm das noch, Fabian. Kann ich dir das mitgeben? Darf ich es trinken oder ist es leer? Das ist. Also wir haben einfach Glück gehabt bis jetzt. Das ist mit so Influencern zusammen. Aber wir sind jetzt einfach zu gemütlich geworden da. Hast du mich? Ja. Ich habe ihn verschenkt an die Community dort. Nein, vielleicht im Camper. Camper, Scheiße. Camper. Camper, Scheiße. Ja, geh schnell, bevor die wegfahren. Das ist zu. Aha, gut. Ah, der Moritz müsste ja auch noch Moritz mit. ist noch da. Also Chat, jetzt machen wir uns wieder mal auf den Weg. Jetzt ist mal ein bisschen Töffli-Tour wieder angesagt. Ich schaue. Jetzt, das ist jetzt einfach etwas gewesen. Bro, wie lange sind wir jetzt da Bro, wir sind sicher eine Stunde jetzt da. Nein. Nein, wir ziehen jetzt durch. Ja. Ah, okay. Ja, wieso Wir ziehen jetzt durch, dann gibst du uns noch ein bisschen Windschatten. Ja. Bis einem der Tank ausgeht. Immer gern. Ja, Bro, also das wird sicher noch mal passieren. Wahrscheinlich, ich sehe schon, wie einer auf dem Pass den Tank. Ja, wie viel vermögen die Reifen eigentlich? So über einen Nagel ist wahrscheinlich schon nicht so geil, oder? Das ist, glaube ich, aber mit keinem Reifen so geil. Du hast die Möglichkeit, du kannst noch Schaum reinlassen. Bei denen. So. Das ist, wenn du wirklich nur einen Nagel hast, dann kann man Schaum reinlassen. Aber Krass. ja. Okay. Eigentlich schauen sie recht viel. Okay. Also ich habe jetzt noch nie Platte gehabt und auch wieder mit dem Geil. nach Italien gewesen und Ah ja, So, geil. endlich fahren wir weiter, Jungs. Hört Du ihr, musst oder? kehren, Bro. Ich höre immer, ja. So. Was gehört Gut. jetzt zum Stream eigentlich? Ich glaube, die hören unseren Helm, ja. Oder Chat, hören ihr unseren Helm oder was? Hey, ciao zusammen, gell? Sind wir parat? Wir fahren dann hier noch. Ja. Wir schaffen die Viertel. Schaffen wir's? Jungs, danke euch vielmals. Ui. Hey, danke euch vielmals, Jungs, für euren Support. Ja, Der kriegt sein Töffli nicht an. Jetzt ist er an, jetzt ist er an. Ich bringe mein Töffli nicht an. Probleme, Digga. Ja, und der Ausschaltknopf. Er ist. Also, viel Glück. Oh, komm schon mal hin, oder stopp. Durchziehen. Rette, rette du. Ciao. Ciao. Das ist nicht gut, das ist schon schlecht. Die tönen einfach ein bisschen wie im Flugzeug, aber sonst nicht wahrscheinlich. Cabin Crew Departure. Cabin Crew ready for departure. Der Ton ist gut. Hört man euch nicht. Ja, der Ton ist gut, der hört man nicht. Ja, komm, leck her. Ja, Dinge, fickt euch doch. Ton. Oh, leck, Milo, dein oh, Mic leck. aus. Euler, Wechsel jetzt musst du Ton. Gas geben. Es ist so, Einen es brennt Moment. so runter. Die Töffel geht immer raus. Ja, immer. Oh, das geht nicht aus, das denkst du Immer am- nur. Immer Oh am mein Gas Gott. bleiben, Bro. Ich glaube, ich weiß, was bei dir. Du hast Start-Stopp-Automatik. Ah, sie ja. Sind auf der Headset. Okay, Chat, wir sind jetzt auf der Headset. Jetzt Also tönt's los. ein bisschen auf. Okay. Wo geht's durch, Milo? Ein bisschen Links, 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 links. Ready for departure? Digga, es ist so heiß, holy shit. Ladies and gentlemen, ready for departure. Ladies We and are- gentlemen, if you look on the left side, we're still in Interlaken, and if you look on the right side, we're still in Interlaken. Ladies and gentlemen, we are headed to Thun. This is a very picturesque city in the south of Switzerland. Du, Let's die go. Aare, Digga, die Aare ist so schön, man. Holy shit. Chat. Es ist schon schön, wo wir hier sind, gell? So, jetzt wird mal da ein bisschen gefahren auf der Töffli-Tour, ey, Gottverdammt. Endlich, endlich können wir aus, Ah, Bro, aus da sind wir schon Interlaken vorne raus. gewesen. Aus dem Endlich. huren Backrooms raus. Endlich ist fertig mit dem Interlaken, ich hab's gesehen. Also Interlaken muss ich sagen, wir sind noch nicht gefühlt schlecht gewesen, aber es ist die schlechteste Tag gewesen bis jetzt. Gefällt mir gar nicht. Ja. Ah, sag's nicht. Soll ich den überholen da, den Gümmler? Ja, Bro, Ja, da ja, der überholen hure den Bänder. Gib ihm Ja, alles. Hopp, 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 hopp. Gib ihm noch ein bisschen Schub. Also, Camper ist noch da, aber. Ja, ist der der Ton kann so ich dann auch schlimm? überholen. Ist der Ton so schlimm, David? Doch nicht gut, Chat, oder was? Ah, habt ihr das so? Ey, Chat. Audio ist voll reingeschissen. Ist das Audio so schlimm, Chat? Ja, das ist aber wirklich scheiße, wenn der Ton so scheiße ist, wir werden das noch regeln. Wir schauen, der Moritz kocht etwas, aber das Problem ist halt mit dem Ton, weil es vibriert so fest. Und dann geht der Ton immer weg, also der gute Ton. Und jetzt müssen wir schauen, dass wir einen besseren Ton herbekommen, wo es nicht vibriert. Ja, blöd. Ton ist Ja. Doch, gerade schon mit der Headset. Schreiben. Ich hätte schon lieber. Das wäre schon geil, wenn es anders wäre. Ja. Das ist echt nicht so comfortable. Ja, schreibt jetzt mal. Also, Chat, schreib mir mal von 1 bis 10, wie gut die Sendung findet. So ein bisschen einschätzen. Ja, 1 wirklich, bis also 10, ehrlich. Ich möchte ehrlich reinschreiben. 5 Einfach ist nur- so, 5 ist, kann man damit leben. 10 ist super gut, 1 ist absolut schlecht. Basically nicht. Also, Schreib mir mal rein. für mich alles unter 5 ist, das kann ich nicht machen. Also wenn alles, also 5 muss wie Minimum sein, sonst müssen wir irgendetwas machen. Ja, das ist das Problem. Jetzt geht's auf Thun. Oh, nur noch 20 Kilometer. Endlich, 20 Kilometer auf Thun. Wisst ihr, wie viel das ist? Okay, 1,5 Stunden, aber reinfahren mit 30, gell? 3 von 10, 3 von 10, okay. Ja, das ist schlecht. Wir müssen es 3 von fixen, 10 ist ja, nicht gut, ja. 3? Oh, Oh well. 4, 4, 4. Oh, wir haben auch riesen Delay. Den Delay müssen wir auch noch unbedingt klären. Also Moritz, zwei Sachen. Den Delay können herbekommen, das wäre super. Noch im Stream, das wäre geil. Wir können ja kurz offline gehen, also wieder willst, also nicht ganz offline, sondern nur Clips. Und ja, müssen wir herbekommen. Das geht nicht. Ja, und sonst, mein Töffli steht nicht da rum, Maelo. Vielleicht müssen wir einfach Töffli wechseln dann. Vielleicht dies ist, glaube ich, schon am instabilsten. Was hier? Echt ruhig, also ja, es wackelt ein bisschen, aber ist nicht so krass. Und sonst macht man halt wirklich das ein Töffli-Setup. Der Sound ist nur auf meinem Töffli und fertig. Ja, das könnte vielleicht ein bisschen einfacher sein für die Technik, ja. Das stimmt. Ja, da müssen wir schauen. Teilweise ist es recht gut, 7 von 10, aber manchmal schon 3 von 10. Ah, okay. Ja, dann wechselt es immer ein bisschen. Rechts, rechts, rechts. Ja, also ich glaube, am Kern besser. Oder? Wenn ja, dann bringt's nichts. Jetzt noch zu spielen, I guess. Ja. Okay, easy. Alles weg. Alles weg, Audio komplett weg. Scheiße. Jetzt komplett weg, ja, alles weg. Stream ist ein bisschen abgekackt, glaube ich. Ja. Ich glaube, wir halten gar nicht an, ich fange mal weiter. Wenn die Cam auf Milo ist, das ist recht gut. Hier ist Cam besser, oder? Das Audio besser, als das Glück geschrieben. Das Audio nur hier ist. Hier ist besser so, oder wie? Dann geht's halt einfach nicht, dann glaub ich. Also Chat, sind wir jetzt auf der, oder? Ja, also ich glaube. Chase. PowerPoint-Präsentation. Was für PowerPoint-Präsi? Elective. Was Hände fürs alles kaputt, vier Abend macht. Aber es ist noch kein Töffli abgefahren. Nein, noch nicht. Nur der Stream. Bild ist stuck. Oh well. Ja, Stream. Also nein, nur der Audio. Delay. Stream ist glaube ich noch am Laufen. Stream jetzt gerade ist er abgekackt. Was ist jetzt die Plan? Also, das kannst du mal auch noch dran machen. Dann, von dir haben wir jetzt einfach immer guten Ton. Das Ja. ist mal das Erste. Und das Zweite, was ich probiere. Jetzt ist die da ist mit dem Mic verbunden. Genau, und jetzt Wireless. das Zweite, was wir probieren, ist. Jetzt sollte das Audio wieder besser sein, ich glaube. Jetzt hört ihr wahrscheinlich eventuell eine Zeit lang nur mich. Die Leute. Nächste Pause ist jetzt gerade ist keine Pause mehr. Ich höre nichts, Klimaanlage Jetzt haben wir ist wieder genug Pause gemacht. Mein Hey, danke, Gott. Chat. Sorry, gell. Am ersten Tag ist immer. Hä? Ob eine Wichserin. Am ersten Tag ist immer. Ob eine Wichserin schreibt, hätte ich besser vorbereiten. Bro, wir haben die Töffel gestern bekommen. Wir haben es gar nicht können testen. Wir haben gar nicht können testen, wie es geht mit Audio und so. Easy und. Wir probieren mal. Ja. Probieren, ja. Doch, ich Doch. höre etwas. Auch der Logic hört etwas. Ja. Jetzt sollen wir mal alle hören. Hör dich, ja? Ja. Im Stream. Jetzt kommen dann nochmal alle im Stream. Hoi. Das Cam da ist einfach nicht synchron. Also. Wenn jetzt die Leute nochmal. Bro, das kann nicht sein, dass man. Wir haben ein Problem. Um zu fahren, Wir haben ein Problem. Um zu fahren. Dann halten wir kurz an und dann stelle ich es um, dass es nur auf dich geht. Aber wir probieren nochmal mit allen drei. Willst du nochmal probieren mit allen drei? Ja. Weil jetzt Aber Verzögerung schlimm. Ja, jetzt ist die Verzögerung. Beim Fahren ist es nicht so. Oder komm, nein, komm, wir machen safe. Wir machen einfach mal Nur auf mich und bis auf Thun. So, nur mich. Ja, du fährst einfach zu den anderen ein bisschen an und ja. Ich schnurre einfach ein bisschen mit Chat. Ja, und auch mit den Wenn ich mit anderen will schnurren, tue ich das Mic ab und sonst tue ich es rauf. Ich höre halt zu, was sie sagen haben. Und dann würde ich gegen das Spital fahren, für wenn ich gegen Bern will. Wie auch Richtung Spital, dort zum Go Pronto, ja. Ah ja, das ist super. Top. Perfekt. Dort machen sie im Fall Fotoshooting von den Töften und manchmal schon Töffli. Also Ah. ich bin auch gefördert worden in meinem Töffli. Ah, okay, tipptopp. Ja. Eben, eben, Mein Kopf ist schon rot. Das ist absolut nicht geil. Ich höre dich, ja. Okay, Chat. Mir ist gut, ja. Okay, Chat. Ich höre dir mir gesehen. Vamos. Ja. Okay, Chat, wie ist jetzt das Audio? Jetzt ist die größte Frage ist, wie jetzt das Audio? Ich höre jetzt wahrscheinlich mir jetzt die ganze Zeit. Jetzt bin ich einfach hier am Reden und ich höre die anderen Leute nicht. Ja, ich hoffe, es sei gut so. Ich hoffe, es sei gut so. Jetzt ist es geiler, oder? Hoffentlich. Jetzt müsst ihr halt mit mir Vorlieb nehmen. Sonst tun wir halt ab und zu einfach Töffel wechseln. Jetzt kommen wir gut. Jetzt ist besser. Eins in Chat, wer jetzt besser ist. Wir können ja ab und zu einfach Töffel wechseln, halt, wenn es so ist. Ja. Dann ist einer du am Reden mit Chat, einer ist ich, einer ist... Ist sicher auch Abwechslung. Ja, können wir auch so machen, ja. Super. Ja, bis auf Thun fahren, ja. Ja. Bis auf Thun und nachher, weißt du, heute Abend können wir nicht mehr schauen. Viel besser, ja, viel besser. Tipptopp, Chat. Geil. Soll ich gehen? Soll ich fahren? Okay, let's go, let's go, let's go. Audio ist gut. Soll ich, Chat, soll ich das Visier oben oder unten haben? Soll ich das Visier oben oder unten haben? Oder ist das euch egal? Audio sehr gut, sehr gut, sehr gut. Das freut mich. Ich hoffe, jetzt habt ihr den Stream auch mit der Qualität und so weiter und so fort. Das ist nämlich das Wichtigste für euch. Weil, eben, wir jetzt müssen einfach irgendwie vorbereiten und so. Ja, genau, ja. Geht jetzt los. Jetzt fahren wir full bis auf Thun. Let's go, baby. Welche Tankstelle in Thun? Oh, ist das schön hier. Wow. Eiri Töffli, come on, bro. Es ist schon schön hier, let's go. Ja, geil, Auto ist top. Geht ihr auf Bern? Ja, wir fahren auf Bern, ja. Wir fahren jetzt auf Bern. Ich habe noch eine andere Frage, Chat. Ist es gut, wenn ihr Wenn dir ist es gut, wenn dir mich seht oder wollt ihr lieber gegen füre sehen? Das ist noch meine Frage. Ich kann es noch ein bisschen umstellen, wenn ihr wollt. Visier unten. So. Ist so der Ton besser oder was? Aber, okay, aber. Let's go. Wie schnell? 10 Kilometer in 3 Stunden. Let's go, Balin! Beides. Mir egal, okay. Also, Chat. Boah. Führe. Mach mal Cam führe. Okay, mach die Cam führe, ja. Ich mache die Cam einmal führe, Chat, ich sehe beides. Aber es ist schon schön hier. Visier oben bitte. So. Sehen wir mich so besser oder was? Wenn das Visier oben ist, ist es besser, oder? Boah, aber ich bin schon schnell hier. Bro fährt nicht 30. Doch, ich fahre ungefähr 30. Milo, bist du sicher, dass das 30 ist? Ich glaube schon. Also ich hab nichts tuned, ich habe es nicht tuned, Bro. Ich habe es nicht tuned, ich habe es nicht tuned. Bro fährt 50. Nein, Jungs. Nein. Vielleicht 40 gegen auf illegales Tuning. Nein, das ist nicht tuned. Red Bull hat uns die gegeben und das ist nicht tuned. Oh shit, ja, Cam. So, jetzt. Probleme mit der Cam gehabt. Ich hab nichts tuned. Ich hab nichts tuned. Sorry. Sorry. Ich wollte keinen Unfall machen. Sorry, Bro. Sorry, Brate. Wo genau auf Bern geht ihr? Wir gehen. Wir gehen einfach auf Bern, die Stadt. Ich leake nicht, wo wir pennen heute Abend. Das kann ich nicht leaken. Überholen den Cape. Fahren die durch Rubigen? Weiss nicht, Bro. Weiss nicht, Bro. Wer fährt hinter dir? Hinter mir ist der Praktikant. Hinter mir ist der Praktikant. Oh, jetzt haben wir hier eine Velogruppe vor uns. Oh mein Gott. Jetzt haben wir eine Velogruppe vor uns. Jetzt haben wir den Salat. Überhole jetzt. Hier die ganze Velomütte überholen. Naja, das geht gar nicht. Das geht gar nicht. Oh. Ist das geil hier? So schön! Das ist schon schön hier. So Peak Audio. Yes, endlich Peak Audio. Und jetzt haben wir wahrscheinlich kein Internet mehr. Boom! Das sind keine 30. Ja, morgen haben wir noch in Kambli, ja. Morgen haben wir in Kambli. Noch. Besseres Audio als die Streaming daheim. Ja. Und hier sind wir bei den Beatushöhlen. Beatushöhlen. Ja, das ist doch schön, das ist doch schön hier. Beatushöhlen, let's go. Uncle, ich hätte Starlink, ja. Ja, aber eben mit Starlink im Tunnel ist schwierig. So. Was hast du für ein Töffli? Hey, ich habe ein Tomos, aber ich weiß nicht welches, Bro. Kann man mitfahren? Nein, tatsächlich. Oder doch, eigentlich schon, ja. Solange es nicht zu viele Leute sind und zu mühsam ist, kann man auf jeden Fall mitfahren, ist kein Problem. Genau. Macht euch parat für morgen Stream Sniper, ja, das glaube ich, ja. Das glaube ich, dass wir morgen Stream Sniper haben, ja. Mach ein Video auf YouTube, ja, das machen wir, ja. Wir machen so eine Longform-Dokumentation auf YouTube, ja. Wo wir durch die ganze Schweiz düsen. Yes, das ist so ein bisschen das Ziel. Genau. Bro fährt safe 50, ich fahre wirklich nicht 50. Ich fahre 30, 35 Maximum. Wie viel ist erlaubt legal? 30, oder? Ich fahre 30. So, auch mit Velo. Mit Töffli, Bro. So. Es ist schon schön, es ist wirklich wunderschön hier, Chat. Also, ich genieße es ehrlich. Wenn sind die Etappe in Bern? In Luzern. Morgen fahren wir auf Luzern, also übermorgen. Ist legal, ja. Ich muss aufstehen, ja. Mein Arsch ist flatschnass. Ich bin mit Velo schneller, ja. Ich glaube schon, ja, Velo sind schneller als das. Wenn du Vollgas Velo fährst, bist du schneller. So, Bro, Chat, das ist mega entspannt. Hey, dir, wer von euch hat ein Töffli eigentlich? Wer von euch Töffli-Buben hat eins? Welche Zeit fahren da mal los? Ich weiß nicht. Ich bin nicht sicher, Bro. Oh, es hat eine Toilette gehabt bei der Tankstelle. Ja, ich weiß, ja. Dann fahren die etwa zu Luzern durch. Ich weiß nicht. Easy. Fahren die durchs Seeland? Nein. Diesmal nicht. Vielleicht nächstes Mal oder so. Aber diesmal fahren wir nicht durch Seeland. Läuft ich, läuft 60, ich habe ein Piaggio, ciao. Geil! Wer von euch hat ein Thomas-Töffli? Ich glaube 40 Euro. Piaggio, ciao. Sind die Piaggio, ciao wirklich so geil? Es gibt schon noch viele Töffli-Buben, ehrlich gesagt, oder? Ich fahre mit normalem Velo 80 abwärts. Holy shit! Ja, mein Töffli auch ging noch. Geil, Sendo. Geil. Okay. Ich weiß nicht genau, wo wir sind. E-Roller, nee. E-Roller kannst du nicht machen. E-Roller kannst du nicht machen, das ist Katastrophe, Bro. Sustenpass sind wir am dritten oder vierten Tag, machen wir den Sustenpass. Das ist noch ein Zeitchen her. Bro. Wir haben unsere tödliche Route ausgesucht, ehrlich gesagt. So. Ja, besser als Thomas. Ist alles besser als Thomas, oder was? Laut meinem Tacho fahren jetzt 40. Ja. So, oh mein Gott. Geht schon gäbig runter. Oh, eine neue Straße. Wo seid ihr jetzt? Na, hör auf mit E-Roller, ja. Boah, ist mega schön. Holy shit. Seht ihr die View jetzt? Nein, oder? Ich sehe die View nicht unbedingt, oder? Es ist wirklich mega schön. Es ist wirklich sehr schön hier. Nach links eben. Nach links. Warte schnell, probiere schnell. Ich gebe ein bisschen Gas und mache schnell nach links. Warte. Nein, die ist bombenfest, ich kann nicht. Ich kann es leider nicht verschieben. Die ist bombenfest angemacht leider. Ich muss mehr verschieben ein bisschen. Thunersee, wunderschön. Man sieht beides. Machen wir das Männchen. Das Männchen ist aufstehen, oder was? So. Ja, weh an meinem Arsch, ehrlich gesagt. Müssen wir anhalten? Weiter, oder? Weiter, weiter, weiter. Wir müssen die Zeit gut machen, glaube ich. Stream ist von einem 3 zu einem 9 geworden. Geil! Ist so viel besser mit dem Ton, oder wie? So ist viel chilliger, oder? Mit dem Ton. Ja, das ist doch geil, das ist doch geil. Leider hören halt die anderen nicht. Wir sind momentan, komplett allein. Und ich rede auch nicht mit anderen. Mach Wheelie, Bro. Wheelie ist illegal, das machen wir nicht. Wir machen nur legale Sachen, Chat. Okay? Und nur so. Ich bin absolute Pfeife, ich kann doch das nicht machen. Ich kann doch kein Wheelie machen, ich bin absolutes Opfer. Ja. Nein, aber also ehrlich, Chat, W an alle, die jetzt im Stream eingeschaltet haben, alle Töffli, alle Leute aus der Töffli-Community, ein riesiges Dankeschön. Die sind geile Siechen, ehrlich. Ich meine, wir drei Bajassen, wir drei Pfeifen, sind nicht wirklich Töffli-Bude. Und dass ihr uns akzeptiert und wir hier geile Töffli-Tour machen und sogar noch ein paar von euch mitfahren, finde ich ultra geil. Und ja, riesiges Dankeschön an euch. Gruß und Kuss, hier das Herz für euch. Danke vielmals, macht mega Spaß. Ich fahre freihändig, wow. Noah, ich fahre nicht freihändig. Oh, Stau hinter uns. Raus! Es ist ein riesen Stau hinter uns. Es ist ein riesen Stau hinter uns. Was? Okay. Ich fahre neu rechts raus schnell. Ich fahre schnell rechts raus. So. Sally! Jungs. Wollt ihr die View hier oder was? Wollt ihr so View machen oder was? Wollt ihr die View Chat oder was? Wollt ihr mal die View? Wollt ihr mal die View wollen? Hey! Hey! Bitte? Top, top, top. Jetzt mach ein bisschen andere View. Wobei ist die View geil, ich weiß nicht. Kann man die View machen, Chat? Oder müsst ihr nicht mehr links? Der kommt nicht, der kommt nicht, der kommt glaub ich nicht, nein, Chat. Ja, ich glaube, Cam ist zu sehr rechts. Ja, man sieht rechts nur die Wand, oder? Ich wechsle immer mal auf den Camper. Ah, okay. Ah, okay, sorry, Chat, sorry, Chat. Okay. Ganz ehrlich, sehr, sehr cool. Sehr, sehr cool, Chat. Big Ws. Big Ws im Chat, freut mich mega. Der View, Lag. Der View ist aus dem Camper momentan, ja. Lag. Es kann sein, dass es ab und zu laggt, das ist ganz normal. Wir sind draußen, so, es ist so wunderschön. So wunderschön hier, ganz ehrlich. Holy moly. Wunderschön. Das ist, Bro, gut. Das ist normal, dass die so klingen, als würden die jederzeit abkacken. Das ist ganz normal, das klingt immer so, ja. Die klingen den ganzen Tag so scheiße, ja. So, mein Töffel ist irgendwie schnell, oder? Kann das sein? Ich bin verdammt weit weg, auf dem Deckel. Ich muss nochmal Sonnencreme, ich muss nochmal neue Sonnencreme drauf tun, weil doch, es ist so heiß. So heiß. Baby Rage. Meins läuft nicht 60, meins läuft nicht 60. Aber meins läuft ziemlich schnell, ja, auf der Decke mal. 65 cc, nee. Ja, ich mache die Cam noch ein bisschen links an. Nachher. Nächster Stopp. So. Noch ein bisschen nach links müsste die Cam rechts kommen. Versuch mal Wheelie. Ich mache kein Wheelie-Chat. So, wir sind im wunderschönen Sigriswil. Sigriswil, super schöner Ort hier. Wunderschön, ja. So. Aber jetzt sind wir dann schon bald in Thun eigentlich, oder? So, muss ich kurz. Können wir das Foto machen? Ein Foto oder was? Ja, können wir. Ja, können wir machen, ja. Können wir machen, ja. Hey, danke. Tipptopp, tipptopp. Salut zusammen. Kann ich Foto machen? Ja, sicher können wir machen, ja. Ja, wie geil. Tipptopp, tipptopp. Tipptopp, tipptopp, perfekt. Merci vielmals. Sali. Kann ich Foto machen? Ja, sicher, ja. Tipptopp, tipptopp, perfekt. Bro, was ist jetzt los? 50 Subs, wenn du Wheelie machst. Bro, was ist jetzt los, hey? Was ist jetzt los hier? Geht schon noch bis Thun. Bro, kommst du wegen dem nicht ins Gefängnis? Wegen was, Bro? Ja, ist geil. Sehr cool hier. So, da ist er ja. Da ist er ja. Nein, warum nicht? Ich weiß. So, jetzt. Ich wüsste, so muss gut sein, weißt du? Kurze Pause gehabt. Jetzt geht's weiter, Chat, jetzt geht's weiter. So, let's go, let's go. Der Logic ist neben mir. Wenn Sie am Zug sind, wegen Wheelie. Bro, Wheelie ist sicher illegal. 100% ist der Wheelie illegal, das kann ich machen. Sieht man mein Gesicht oder ist es doch ein bisschen am Spiegeln wegen dem Visier? Und sonst mache ich das Visier weg. Ja. Ich glaube, wir haben gar nicht mehr so lange. Wir haben wahrscheinlich noch so 20 Minuten auf Thun. Wahrscheinlich nicht mehr so lange. Oder? Von hier aus haben wir nicht mehr so lange auf Thun, oder, Chat? Ja, okay. Zugersee ist schön, aber ich sage, der Thunersee ist noch schöner. Die ist wunderschön, ehrlich gesagt. Mach einfach Wheelie, ich kann gar kein Wheelie machen. Auch wenn ich würde wollen, ich kann kein Wheelie machen, Bro. Wenn ich probiere. Ich will nur sehen, dass ich hinten auf den Rücken fledere. Das wollt ihr sehen. Ja, etwa, ja. Ja, das gibt's. Ja. Wahrscheinlich machen wir es dann so, dass kurz Logic ein bisschen schnurrt mit dir, mit euch, Chat. Und dann bin ich auf dem anderen Töffli. Dann kann ich ein bisschen chillen. Mal mach ein bisschen Musik an, so Schweizer Volksmusik. Bro, sollten wir so ein bisschen im Hintergrund, soll ich im Hintergrund so ein bisschen Musik anmachen, oder was? Wann seid ihr am Zugersee? Ragusa. Wir sind am Zugersee am 3. oder 4. Tag, okay? Mein Töffel ist viel schneller, what the fuck? Free Wheelie. Es sind so viele Leute hier. Bro, ich bin nicht am Geieren, Chat. Ich bin nicht am Geieren, nur so. Sicher mal. Der einzige Geier, Chat, der einzige Geier in unserer Gruppe ist der Diego. Das ist der einzige Geier. Okay? Okay, Musik macht sie noch besser. Ja, okay, tipptopp, tipptopp. Ich mache keine Musik, das war nur Witz gewesen. Das war nur Witz gewesen. Okay. Milo hat sie nachts frisiert, ich habe nichts frisiert. Ich fahre ganz normal Töffli. Nichts anderes. Die Geschichte wiederholt sich. Ist wieder der Schnellste. Ja, wirklich. Ja. Ich bin wirklich schneller Cape. Es ist wirklich nicht frisiert. Und das ist auch nicht mein Töffli, das ist das Töffli von Red Bull. Ich habe keine Ahnung, ob das frisiert ist, ich glaube aber nicht. Oh, sorry. Ich würde natürlich kein Töffli frisieren, niemals. Ich habe mein Töffli früher auch nicht frisiert. Es ist sicher nicht schneller gefahren, es ist sicher nicht 60 gefahren. Mein Töffli früher war nicht frisiert und es ist auch nicht schneller gefahren, okay? So, kauft ihr eine Turbine, okay. Soll ich mir eine Airbus A330 Turbine kaufen? Okay. Yo, Shire! Mua, Kuss, Digi! Danke für den Sub. Danke für den Sub, Bro. Danke dir vielmals für den Sub. Und GPS, was für GPS? Es ist so verdammt heiß, Chat. Es ist unglaublich. Ich weiß nicht, wieso das so unglaublich heiß kann sein. Ja, aber so hier die Region um den Thunersee ist schon eben schön. Also wirklich schön. Oh mein Gott, der hängt mir am Arsch. Der hängt mir am Arsch, der Praktikant. Was will der eigentlich? Will der mir ficken oder was? Was macht der? So, noch 10 Minuten, noch 10 Minuten. Noch 4 Kilometer, Chat. 4 Kilometer mit 30 km/h, wie lange geht das? 4 Kilometer mit 30 km/h, kann einer gut rechnen. Thun ist geoutet, Thun ist unglaublich geil. Jetzt kann man auf Thun gerade schreien. Ich fühle mich ein bisschen intim, wenn mal jemand mit mir redet. Vielleicht siehst du noch den Nilay Kappa. Vielleicht, ja. Vielleicht kommt der Nilay, das wäre geil. Das wäre ehrlich sehr geil. Also no joke, wenn der Marc das sieht, oder der Nilay das sieht, würde ich mich mega freuen, wenn das auf der Bühne ist. Wo sind sie? Die GPS schauen, wie schnell der Hummel ist. Ja, könnte eigentlich, ja. Ui, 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 ui. Mach kurz Pause, kurz Pause, kurz Pause, kurz Pause. Jungs, wie geht's? Oh, jetzt sind wir. Es ist hure heiß. Ja, es ist heiß und langsam. Und der, ja. Oder Und langsam ich weiß ist es nicht. Ich habe es bis jetzt noch nicht gesehen. Gehen wir jetzt auf den Zug? Jungs, mein Arsch tut weh. Ich habe mal einen Krampf. Oh, ich kann nicht jetzt so ein bisschen so 500 Meter fahren, ist noch witzig und alles und so, aber wir müssen jetzt auf Thun und dann noch auf Bern sind es, glaube ich, auch noch mal 30 Kilometer oder so. Okay, cool. Nein, ist gut. Freut mich mega, ja, mega Bock, ja. Nein, ist mega cool. Danke vielmals. Oh. Wie fliege ich Drohne? Hast du euch verloren? Also einfach nicht mehr nachbewegen. Scheiße. So, also weiter geht's, oder? Wir müssen gehen, hat der Benno gesagt. Gut. Benno hat gesagt, gehen, hä? Hat er Sonnencreme? Ja, Chief. Chief, ich habe Sonnencreme, ja. Sonnencreme ist installiert, ja. Hilterfinger sind sie circa, ja. Wir machen noch, wahrscheinlich werden wir noch einstellen, dass der Ausrufezeichen wo könnt schreiben und dann wisst ihr, wo ich bin. Ausrufezeichen wo und dann habt ihr den Link und dann seht ihr nicht auf der Map, wo wir genau sind. Das sage ich Moritz, der soll das noch einstellen schnell. Ist gut, das wäre das Geld für euch. Dann könnt ihr auf dem zweiten Bildschirm auf Link klicken und dann habt ihr unseren Realtime-Standort, wo wir jetzt in dem Moment sind. Da kann man immer reinschauen, oh, ihr müsst den Stream nicht mal schauen, ihr könnt einfach schauen, wo wir sind. Lol. So. Also. Stand jetzt, wir haben ungefähr noch 3 Kilometer, das heisst noch 10 Minuten. 30 km/h, 30 Kilometer in der Stunde. Ah nein, noch 6 Minuten ungefähr, 6 Minuten. 6 Minutes. Wo ist der Balin? Der ist irgendwo hinten, der hat uns kurz verloren, der hier. So. So, also, let's go, let's go, let's go. 270 PS. Wie viel PS hat das Töffli eigentlich? 0,2 oder so? Oder bin ich blöd? Das hat doch nicht einmal 1 PS, oder? Vielleicht bin ich blöd, aber gut. Kann schon sein, dass ich sehr blöd bin. Stabile Brustmeile. Come on, baby. Ich bin Fitnessachse, oder? Sind schon viele Zuschauer mitgefahren? Ja, schon recht viel, ja. Schon recht viele Leute sind dabei. Ich bin kurz weg gewesen, sind Sie schon im Nachbardorf von Interlaken? Nein, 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 wir sind weiter. Wir sind weiter. Kommst nach Hero. Was ist das? Nein, 3 PS. 2 PS, 2, 3 PS. Okay, okay. 1 bis 3 PS, okay. Nachher in Bern. Nein, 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 nein. In Bern machen wir nicht nochmal den iShow Speed Clip, okay? Der ist fertig jetzt. Fertig mit dem Scheiß. Wo bist du gerade? Kennst du Herzogenbuchsee? Ja klar, ja klar. Alex, du kannst aber auch normal schreiben, gell? Wir sind alles in Großbuchstaben. Ja, Adele. Dale, oh, pedale, Wie findet ihr das Song? Dai, dai, Nico, dale, ale, let's go. Bro, es ist so verdammt heiß. Wir haben ungelogen haben wir etwa hier auf der Straße 40 Grad. Mir ist so heiß. Wir fahren auf Zürich, aber nicht heute. Nicht heute, nicht heute. Bro. So, noch 1 Kilometer, dann sind wir da. 1 Kilometer noch. Wir sind fast im Thun, wir sind fast im Thun. So, wir haben nur noch ein paar Meter zurückzulegen, dann sind wir in Thun, Chat. Nur noch ein paar Meter, dann sind wir in Thun. Und dann, ja, haben wir es eigentlich. Und es wird noch heißer. Ja, wird es morgen noch heißer, Chat? Oder wie ist heute schon der heißeste Tag von der Hitzewelle, oder wird es noch schlimmer? Shit, ey. Okay, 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 hier haben wir rot, grüne Ampel, gut, sehr gut, sehr gut. So. Jetzt sind wir im schönen Thun. Jetzt sind wir im wunderschönen Thun. Ich darf rechts überholen, oder? Eigentlich nicht, oder? Jetzt sind wir im wunderschönen Thun. Jetzt sind wir im wunderschönen Thun. Und die 400 Meter ist Tankstelle. Also nicht mehr lang, nicht mehr lang, nicht mehr lang sind wir da. Noch 400 Meter. Nicht mehr lang. Wir sind gerade da. Maelio, ja, Maelio. Da ist übrigens links ist der Ah, ist es heiß? Es ist zum Kotzen so heiß, ja. Es ist unglaublich heiß. Wir müssen hier rauf, glaube ich. Wir müssen rauf, oder? Jetzt haben wir den Salat hier raufgefahren. Jetzt sind wir bei der Coop runter, Tankstelle. Wir sind da, Chat, endlich, wir sind da, wir sind da, wir sind da. Wir sind da, wir haben es geschafft, wir haben es geschafft, wir haben es geschafft, Chat. Wir haben es geschafft, Alter. So, endlich, holy moly. Yes! Nein, nein, auf Bern. Bern. Ja. Das ist auch schön. Halt zusammen mit Fuchs im Nord wir drei. Ah, schau jetzt. So, Wie geil, Mann. Merci vielmals. Hey, und da ist der Camp. Wenn noch aussteigen mit Mikro. Mit Boah, ich weiß nicht, wie Handzeichen, Mann. So. Hast du auch Arschschmerzen? Ich habe weh am Arsch, ja. Bro, mein Arsch ist wirklich Was gut. geht, Ich könnte meinen Arsch jetzt auf so Schleifpapier-Dingseln lassen und es würde gut tun. Ganz schlimm. Also, schau, aber er hat Mofa-Kult da vorne. Er hat zwar einen E-Roller, aber einen Mofa-Kult-Sticker. Ja, ich hab's aber doch. Mofa-Kult-Sticker beste. Wann kommt das echte Töffli? Ich kaufe jetzt das Neues. Oh! Was für eins? Thomas, Thomas, oder? Ja, vielleicht. Das Thomas. Thomas, ja, ey, Thomas, musst du Thomas, beste Mann, beste. Ich will ein Pony kaufen, wenn Nein, Thomas. Ah, ja. Ich will auch noch nicht kaufen, weil ich will Idol Maxi. Was ist das? So, ja, einfach so, halt Italkit-Motor und wirklich alles halt Ah, selber tunen, machen? ja. Ah, tunen, ja, das... Pony. Schau, Thomas ist einfach das Beste. Thomas ist einfach das Beste. Andere, jemand von uns hat Nusstöffel und er hat gesagt, dass Thomas Mega dumm herzig. ist. Nein, Thomas sind nicht dumm. Thomas sind die Besten. Kennst du das weiss Nico? Der Nico, ja sicher. Der ist der Der Nico, das ist ein guter Kollege von uns. Wo ist er? Der ist am Bügeln, der ist am Bügeln. In Wangen. Ja, der ist Der muss bügeln, der in Kerl, Solothurn. ja. Der muss leider bügeln, ja. Ist eins von dem Töffel aufgetunt? Nein, ich glaub nicht, ich glaub nicht. Sagen wir schon lange. Nein. Also sie sind schon schnell, ja. Ich weiß nicht wieso. Ja, die Leute müssen gerade nicht, dass es schneller läuft. Geil. Wir gehen wieder zurück. Einer Seite. Ja, sie sind jetzt da, oder? Ich glaube, wir sind jetzt auf der. Ah, jetzt sind wir wieder da. Jungs, Mann, ich würde am liebsten die Unterhose abziehen, wirklich, das ist ganz schlimm. Ich kassiere das mal ein. Ja. Yes! Wenn das Arschklepp aufsteht. Ja. Töffi, ich klaue das rasch. Ah, ja, Morgen am Morgen, wenn ich am meisten will. Ja, geil. Und dann müssen wir genau nochmal fahren, weißt du? Ja, und die sind pickelhart. Die sind wirklich hart, ja. Also unsere sind viel sehr geil, sehr geil. Alle mit der Latsche. Er ist auch mit der Latsche. Ah, stimmt. Oh well. Oh well. Und welches findet ihr am coolsten? Ich finde das Blaue. Eben, gell, das Blaue ist am besten. Ist einfach am längsten, aber sieht am geilsten aus. Jetzt war es super gewesen mit dem Fahren. Ist gut gegangen, hä? Ja. Ich glaube, das nehme ich Den wieder. braucht man nicht mehr, hä? Aktuell nicht. Okay, ja. Das ist, also Chat, mit dem Fahren ist einfach jetzt gut gewesen, oder? Das war geile View gewesen und so. Ja. Es war so gewesen, als ich hinter euch war, bin ich manchmal auf die Hinterkamera. Ja, das ist geil. Und Tom war einfach bei dir gewesen. Das ist geil, das ist Und sonst geil. so ein bisschen auf dir, ja. Ich glaube, es ist nicht schlecht gewesen. Ja, wir müssen, ja, aber ich, Ja, wahrscheinlich machen wir es. Vielleicht machen wir es langfristig vielleicht so überlegen. Ja, und dann können wir einfach den Fahrer wechseln. Ja, ich glaube auch, ja. Wahrscheinlich ist das das Gescheiteste, ja. Ja, nein, da ist eigentlich noch cool. Da ist noch cool, nicht? Aber es ist cool. So. Ja, wenn ihr nachher auch bringen. Oder wenn ihr... Gut, wir haben eigentlich schon gemacht. Also, Jungs, ihr sind extra gekommen. Wir sind jetzt in Thun angekommen, wunderschön am Thunersee entlang gefahren. Und weil ihr jetzt extra gekommen sind, gibt für euch, ja, was wollt ihr? Es gibt eigentlich alles. Es gibt Tommy Buckethead, wer will? Buckethead. Sehr gern, sehr gern. Dann gibt es Tommy Socken. Oh, die Socken sind gut, die habe ich selber sogar. Willst du Socken? Sehr nice, sehr nice. Und wer will das Allerbeste? Oh! Yes. Zeig mal, zeig mal. Oh, Tommy das Paprika Mayonnaise. Tommy Paprika Mayo, die ist richtig crazy. Willst du mal probieren? Kannst du mal so, wir müssen einen Taste-Test machen, okay? Hast Die ist du schon wirklich mal- fein. Hast du Schmeckt schon wie mal Paprika Chips. Oh, ja. Ui, der ist aber gross, der Schleck, du. Nach was schmeckt's? So nach Chips auch so ein bisschen mit Ei drin halt. Oh. Aber perfekt beschrieben, oder? Ist das, was Herr ist? der Perfekt Take, beschrieben. Herr der Take. Ausser, ihr wollt auch draus verteilen, wenn ihr wollt. Ja, Wir haben noch. Nimm nicht nimm das gleiche Werbeding wie ich. Chat, Also, weißt du, ich verteile Chat, auch noch. wir müssen auch noch ein bisschen Giveaways machen. Und zwar, Ich muss auch noch ja, eins machen. W, W, Ich muss auch noch eins machen. Bro, Ist sie wirklich? Nein, Also ganz ehrlich, für dich kann ich immer etwas geben. Du bist schon ewig mit dabei. Also Bro, du willst sicher ein paar Tommy-Söcke, oder? Eben, sehr gut. Sehr gut. W, W. Tommy-Söcke wichtig. Er ist jetzt schon ewig lang dabei und fährt schon mit. Also du kannst hier die Paprika, Tommy Mayonnaise. Kannst du, das ist, also die, ehrlich, das ist geil. Ich glaub, Also du wir musst, haben sie schon. Darum. ich glaub, du musst nicht rauf. Du hast sie schon daheim. Ja. Aber das ist noch zweite, ja, tipptopp. Du musst nicht rauf, kannst du einfach so behalten, tipptopp, perfekt. Super. Also, hey. Hat's Mami Freude. Kannst du sagen, hast du noch etwas mitgenommen? Ja, sag einfach, du hast es gekauft und dann hat die Mami Freude. Ja. Ja, sagst du, hast du für sie gekauft. Weil sie es so gerne hat. Tipptopp, tipptopp. Nein, sehr geil, sehr, sehr geil. Ich brauche noch ein Messer oder so. Also ich hätte sonst einen Schnupf. Nein, kein Schnupf, ich will keinen Schnupf, Bro. Nur so, ich werde in 5 Minuten spätestens wieder abfahren. Ich brauche noch das Wasser, aber. Das ist schön. Ich will einfach fragen. Oder? Camper, der ist Ja, Pronto, der Camper ist davor. Ja, ich hole noch das Wasser, was ist schnell. Also ein Sample wäre noch gut. Wo ist der Wagen? Innen. Wer will, wer, machen wir es so weiter, Chat? Machen wir es so weiter? Also, es Soll ich weiterfahren oder soll jemand anderes fahren? Es ist wieso nicht eine Wahl. Wir fahren so weiter. Nein, aber. Es könnte Töffli wechseln. Nein, wegen Töffli wechseln, weißt du, wegen während dem Stream ist. Sösli. Sösli, einfach tun. Bringen wir etwas auf die Bühne. Hier fahren Sie durch. Das ist die falsche Route, oder? Das ist nicht richtig. Ja, du hast keinen Zugriff auf mein Fossabot. Nein. Was? Ah, vielleicht jetzt schon, wenn ich Motor. Was? Nein? Ja, warte, bis er zurückkommt. Fabian oder was? Ja, schau mal. Gott, tell ihn nochmal. Nein, macht doch nur Scheissdreck. Schau, jetzt kommt er dann irgendwann zurück. Ah, schau da unten. Schau nicht du. Ich nehme lieber den. Nein, viel besser. Oh ja, bin ich weg, Entschuldigung. Freiburger Nummer auch noch. Richtig geil. Wie bist du so zufrieden mit dem Töff? Hey, es ist cool. Mal. Ja, 105 hat nicht ganz so viel Power, aber ist okay. Ist besser als ein Thomas Töffli. Oh well. Also gut, also, aber verdammt geil. Danke. Er ist, aber tönt noch geil, der Motor. Ja, Auspuff drauf. Ah, ja, schon gedacht. Ja, alles gut, alles gut. So. Ich muss einfach dort fahren. Ja. Können wir noch ein Foto machen? Ja, sicher, ja. Hast du jetzt etwas bekommen von Tommy? Ja. Ah, gut. Let's go. Super. Ja, sicher, ja. Super. Ja, sicher. Oh, ich muss noch Clip machen. Benno, schnell. Benno. Oh, Leute, unsere Töffli-Tour wird einfach immer grösser. Schaut sie euch an. Wow, richtig geil, Jungs, richtig geil. Da ist einmal Red Bull Töffel. Wem ist das nochmal? Am Mischa. Am Mischa. Ah, dort ist der Mischa. Ja, voll. Ja. Dann das langsamste vom Diego, Thomas, aber beste. Wem ist das? Mir. Das ist dies. Welches nochmal? Pony 503. Pony 503 und hinten dran nochmal Rapper. Und das sind eure Jungs, gell? Schau mal, das Beste ist, Mofa Kult. Einfach Mofa Kult kleben. Das ist schon auch noch ein geiler Take. Und ihr habt euch schon in Tommy Socken. Wem sind die jetzt? Beste. Und du hast den Buckethead schon an. Ja. Wo ist Tommy Meyer? Ah, die ist da hinten. Also sehr gut, sehr schön, sehr schön. Also, wie findet ihr Tommy Soße allgemein? Ja, schön. Sehr Ich nice. sage so ein 9,5. 9,5! Wow, crazy. Also viel Spaß, Jungs. Merci. Ganz geil, Mann. Ganz geil. Das geht den Clip. Jungs, zur Abkühlung, jetzt dürfen wir euch alles Klasse kaufen. Jetzt kommt das doch. Dürfen ihr euch alles kaufen? Ihr könnt Scheiß kaufen. Also das ist... Alles gut? Ja, ich will auf den Punkt abfahren. Ja. Oh, gibt es Ärger? Also wir haben noch ganz wenig Zeit und dann müssen wir wieder weiterfahren, weil wir haben einen Termin noch in Bern. Also. Gibt es Ärger? Was? Nein, du nicht, du nicht. Nein. Maelo. Ja? Hast du Szene mit iShowSpeed? Bro. Das war lustig. Das war lustig. Hast du also Speed getroffen? Ja. In Bern aber. Wie lange ist das her? Wie lange? Das ist 2 Jahre oder so ungefähr ist das her. Dass mir Leute immer noch fragen wegen dem iShowSpeed-Moment, das ist Du krass. hast also Speed getroffen, das ist doch nicht. Ja, und seit dort ist der Speed erfolgreich. Seitdem ist er erfolgreich, Ja, ja. das ist komischerweise und das recht boostet, ja. Ich glaube, der Moment hat ihn boostet, ja, ich glaube auch, ja. Ja. So. Ja, safe. Nichts Besseres als ein kaltes Red Bull nach dieser langen Fahrt. Der Mate-Flavor ist verdammt gut. Wir müssen unbedingt mal probieren. Sicher, ja, klar. Wie geht's? Gut, Das ist voll gut. Voll gut. Das ist geil, gewesen, aber es ist verdammt fucking heiß. Ich glaube, perfekt. Ganz. So, Chat. Noch Pumpe oder was? Nein. Oldest Milo Viewer. Wenn das noch einer schön reinschreibt, dann gehe ich Crash out, ja. Können wir abfahren? Ja! Nein, noch nicht. Ich muss da kurz checken. Was? Ich habe hier nie eine Waffe zu storen, oder? Hinten in die Tasche. Das machst du komisch. Ah. Ja. Und so. Und dann kannst du es so aufdingen, voilà. Und dann musst du es so umdrüllen. So ein bisschen so. Ja, und dann runter. So. Ja. Trainer? Ja. Ja, Kannst du da noch rasch zumachen? Sind wir jetzt wieder auf der Cam? Also Also jetzt nein, noch auf einfach der. hin und her. Ja, genau. Ich habe jetzt da mal den Strom wieder dran gemacht, dann musst du jetzt mal nicht drüllen. Oder du hast sie vorhin mal gedrückt, oder? Ja. Hast du die Cam gewechselt oder hast du da das Teil gedrückt? Ja, sie dreht, aber die hat dann eine andere Richtung, oder? Ich weiss aber eigentlich. Eigentlich nicht, gell? Ja, ist so, so ich hab's ja ein noch gemerkt, aber es hat gehabt irgendwie. Ja, ich bin so, gewesen, so okay. Lassen wir es mal so, ist das easy? Ja. Es wäre eigentlich geil, wenn ich ab und zu so könnte näher und so ein bisschen rumzeigen, aber das geht glaube ich nicht. Wenn wir anhalten, weißt, und du willst sie wegnehmen, kannst du den Strom auch einfach rausnehmen. Ich mache es nur jetzt, dann ist er wieder voll nachher. Ja. 14:01 sind immer noch da. Nein, das ist eine gute, kurze Pause bis jetzt. Hat er gesagt, 14:00 fahren, oder? Ja, das ist nicht geworden. Ja. Ich kann noch ein bisschen da die Szene schauen. Ja, ist cool, oder, die Töffli? Ja, aber ja, Lässig, oder? Weiss. Also ich will wirklich nicht stressen, aber wir Ui, müssen gehen. ja. Zeitglocke. Ja. Ja, wir müssen gehen. Chat. Ah. Melo. Das nochmal als Interview Ah, nein, wir müssen es gehen. Es tut mir Kein leid, Interview ich habe keine Zeit. Zeit mehr, einen Termin. Nein, ist der fliegende Hände da gehabt. Aber nicht lang. Dann bin ich dort um das Fußweg ab und dann haben die nicht mehr nachher mögen. Alter! Hey, weißt du, gib mir Spielzeug halt wieder ab. Also, macht euch bereit zum Abfahren? Jawohl. Und wir fahren. Fast, ich fahre jetzt schon ohne auf euch zu achten, oder? Ja. Wir holen euch schon. Dem schadet es nicht. Ja, okay, Chat, wir sind wieder hier. Muss ich groß auf die achten? Wir holen uns safe ein, oder? Okay, wir fahren. So schnell, je schneller, desto besser, oder? Ja, jetzt geht's. Wie viele Kilometer auf die Tour? Ja, ich glaube, er hat 29. Nimmst du wieder Streaming Töffli? Oder willst du? Nein, oder Diego? Willst du? Nein, wir können ja morgen wechseln. Easy. Voll easy. Du bist super vorausgefahren. Einfach genau so. Auf uns musst du gar keine Rücksicht nehmen, wir holen dich auf. Und hier und da raus? Nein, nicht mal. Wenn es nicht muss sein, am liebsten nicht. Das ist, was er gemeint hat. Aber wirklich am liebsten durchbrettern. Bis Also, am liebsten durchbrettern bis auf Bern. Mal schauen. Hasta la vista, Baby. Das stimmt doch, das ist ein Gang. So, also Chat, wir fahren jetzt Richtung Bern. Wir fahren jetzt Richtung Bern. Mir ist egal. Ich will es mal ausprobieren, aber meine Kamera ist ja nicht so. Nein. So, also Chat. Alles gut, Diego. Ich will jetzt einmal, das kann doch nicht so langsam sein. Also Jungs! Ja. So, hier ist der Barlin und unsere Camper-Crew ist da. Geht's weiter? Jetzt geht's weiter, ja. Jetzt müssen wir durchbrettern auf Thun, so gut es geht. Also, wir sind ja schon zu tun. In Bern. Wir sind jetzt zu Thun und jetzt müssen wir so schnell wie möglich auf Bern kommen. Der Benno ist mega im Stress. Die Technik hat bis jetzt nicht so gut funktioniert. Wir sind alle ein bisschen auf Strom, aber es kann nur besser werden. Let's go. Ja, wo sind die anderen? Gott, vertell noch mal. Ey. Ich bin der Einzige, der... Du bist der Einzige, der 14 macht. Ja, eigentlich schon, ja. Nein, das sind nicht unsere. Weißes T-Shirt, habe ich gedacht, das ist es, aber nein. Ziehen wir jetzt ziemlich dir auf die Berge? Ja, ich glaube ja. Bro, okay, hier ist einer, das Töpfchen fährt sicher nicht 30. So, let's go, Chat, let's go. Let's go auf Bern, let's go auf Bern, let's go auf Bern, let's go auf Bern, let's go. Let's go auf Bern. Wir gehen rein. Hey Chat, kann man einen googlen? Kann man einen googlen, wie heiß es zu tun ist? Hey, let's go! Die machen ja alle gerade auf. Thermomix fährt schneller als hier. Ja, Digga, was soll ich machen? Was soll ich machen? Hier ist Stau, ich kann nichts machen. Hier ist Stau, Chat, hier ist Stau. Stau oder stockender Verkehr auf der... Das ist der Mischu. Mischu, die Legende. 35 Grad in Bern, das ist ganz schlecht. Ich weiß nichts, ich weiß nicht, was du meinst. Heißt bis zu 36 Grad. Bro, bis zu 36 Grad, es ist so heiß. Ich denke, ganz ehrlich, ich muss jetzt einen Real Talk droppen. Alle Leute, die im 2026 nicht an den menschengemachten Klimawandel glauben, sind völlig geguckt. Wir haben jetzt eine Hitzewelle in der Schweiz, die fünfte Hitzewelle. Es ist 36 Grad, es ist zum Kotzen. Fliegt mal weniger, achtet mal ein bisschen mehr auf die Umwelt. Es ist zum Kotzen, ich bin wirklich stinksauer, Digga. Und dass jetzt immer mehr Leute auch Klimaanlagen installieren, ist nur der Tropfen auf dem heißen Stein. Das ist schlecht, das ist schlecht. Wir fahren wirklich unsere Welt an die Wand. Ich weiss, dass wir hier in der Schweiz nicht viel dafür können. Ich weiss, dass wir nicht schuld sind so richtig. Ich weiss, dass, keine Ahnung, so Indien, China, weiss nicht was für Länder, USA und so, viel schlimmer sind. Aber irgendwo muss man ja anfangen und ich bin stinksauer und ich habe aus dem Grund auch Angst, ehrlich gesagt, Familie, Kinder, weiss nicht was zu haben. Weil ich habe das Gefühl, meine Kinder werden eine Zukunft haben, wo das ist normal, jeden Sommer 35, 40 Grad. Und so kannst du nicht leben. Das ist scheiße. Sorry, ich habe kurz mal Flash an müssen gehen, sorry. Weil ich sitze hier auf dem Töffli durch die ganze Schweiz und es ist fucking 40 Grad. Das kann doch nicht wahr sein. Das heisst, in Bern sind 35 Grad jetzt. Das heisst, 35 Grad im Schatten. Nicht 35 Grad in der Sonne. Wenn ihr auf der Wetter-App schaut, heisst es 35 Grad im Schatten und nicht in der Sonne. Das ist eine völlige Katastrophe und das regt mich auf. Immer wie mehr. Ja, sorry, ich habe kurz einen Real Talk müssen droppen, Chat. Sorry. Fahrt ihr mal. Passiert der Beste. Also. Baby Rage, come on, dog. Come on, dog. Oh, hier irgendwo ist ein McDonald's. Also. Ich gehe nicht in Burger King. Burger King ist ein No-No. Ja, eigentlich schon. Was ist das für ein Guy gewesen? Bro, der hat das Barcelona-T-Shirt und eine Zeitung auf dem Kopf. What the hell? What the glizzy? BK rechts neben dir. Ja, wir gehen nicht ins BK. Wir gehen nicht. Vielleicht, oder Chat, sollen wir einmal auf der Tour noch in einen Mac Drive? Das wäre schon noch funny, oder? Einmal auf den Mac Drive. Natürlich weißt du, wo der Mac ist. Ich glaube, ich könnte mich in der Schweiz anhand von McDonald's orientieren. Ich glaube, das könnte ja. Hey Moritz, wenn du mir hörst, Moritz, könntest du Realtime IRL einschalten? Das wäre geil. Dann können die Leute, die immer fragen, wo seid ihr, wo seid ihr, wo seid ihr, kannst einfach, wo seid ihr? Und dann kommt automatisch der Link Brot kann dann Ausrufezeichen wo und dann den Link einfügen. Hier durch Zofingen an. Brot, ich glaube, wir müssen unbedingt so eine Route, Ausrufezeichen Route und Ausrufezeichen wo machen, weil das ist Katastrophe. Ich mache das heute Abend, ne? Ich mache das heute Abend. Aber Flo, Ausrufezeichen wo ist nicht aktuell, oder? Das ist irgendetwas, oder? Wir haben immer noch große Delay, oder? Also, wenn ihr gescheit hinschreibt, jetzt eins. So. Steyr, deine Klimafick trägt nicht. Wo sind die anderen? Wieso geht nicht nicht? Da, wir haben es jetzt so umgestellt, weil es hat immer Bugs. Es hat immer Bugs gegeben und Probleme gegeben, dass wir nur das Mic haben von mir jetzt gerade. Die anderen Mics haben wir jetzt mal kurzzeitig ausgeschaltet. Die werden wir vielleicht morgen haben wir die wieder, vielleicht auch nicht. Ja, riesen Delay, oder? Ja, das ist schon scheiße, Digga. Route, wo, ja, wo fahr ich denn? Ja, okay. Nee, riesen Delay dort, Digga. Ich glaube, der Moritz ist gerade nicht im Stream. Und vielleicht schon, also was kann das sein? So. Oh, es ist so, so heiß. So. Die Idee ist dann vielleicht noch, vielleicht macht dann noch der Aarebötler. Nein, nicht Aarebötler, sondern der Aare schwimmen. Ich hätte noch so Bock, hier irgendwie abzukühlen oder so. Ich weiß aber noch nicht, ob man das mit Stream macht oder nicht mit Stream. Das ist noch so eine Frage, ob man das mit oder ohne Stream macht. Genau. Weil es ist schon einfach zu heiß gerade. Es ist einfach gerade heiß. Und so. Ja, der Flo hat eine riesige Villa. Der Flo im Chat, der Mod Flo im Chat, hat eine riesige Villa und wohnt am Zürichsee. So, W-Dogs, sorry. Im Zug komme ich dann mit dem Aromat-Helm. Ah, das ist ein Aromat-Helm, gell? Oh, es ist so heiß, es ist so heiß. Sagen Sie bitte Schlieren. So. So, ich warte schnell auf die anderen Jungs. Du weißt nicht mal, wo ich wohne, Kollege. Hast du deine Füße auf dem Pedal? Ja, habe ich, ja. Ist das gut oder schlecht? Die fahren jetzt neben mir durch. Was, Scheier? Okay, der Scheier im Chat, der wohnt hier vorne irgendwo. Wohnst du in Opplingen? Opplingen oder was? What the hell, bro? Bro, ihr wohnt hier im grössten Loch. Schau mal die Jungs hier hinten. Schau mal die Bräse hier hinten. Wow, hä? Seit wann ist der so schnell? Warte extra vor dem Fußgänger, bist du schon mal, Alter. Ja, nee. Chat, wollt ihr noch mal ein bisschen die Cam gegen vorne? Ja oder nein? Das kann ich sonst noch machen, wenn ihr wollt. Cam gegen vorne. Wo ist jetzt der Bre? Wo ist der Scheier? Wo ist er? Wo ist der Scheier? Hallo? Wo ist der Scheier? Wo ist der Scheier? Polizei! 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 Polizei, Polizei, wir müssen ruhig bleiben. Ne, ist gut, ist gut, ist gut. Ist gut. Ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Die sind dort runter. Noch ein bisschen weiter. Wo bist du jetzt, Digga? Hier bist du auch nicht in der Tankstelle. In der Tankstelle ist er auch nicht. Mr. Vukovic. Wenn die Freundin sagt, dass sie sturmfrei hat, ja. Bro. Fahrst an meinem Haus vorbei. Okay. Bro, ist Shire ist auf der rechten oder linken Seite des Hauses? Kiesen, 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 gell? Wir können Kiesen, gell? Gott, versteh ich noch einmal. So, wo ist das hier denn? Wo ist der Shire jetzt? Fahren wir noch weiter aus Bern heute? Nein, heute ist Bern Tagesziel. Wir fahren heute nur auf Bern und dann morgen Richtung Luzern. Aber es ist schon weit. Also es zieht sich schon. He? Und dann am Abend streamen wir noch ein bisschen weiter, gell? Wieso hören wir die anderen nicht? Technisch ist es jetzt gerade nicht anders gegangen. Technisch hat es immer nur umgepackt, wenn man die anderen auch hört. Jetzt machen wir es kurzzeitig so. Ja. Weil sonst ist es ein bisschen blöd gewesen. Genau. Ja, unsere Rufezeichen Route ist noch nicht das, ne? Genau, ja, darum kommen wir noch mehr. Wir machen noch. Ja, gut. Aber ist es schlimm, wenn man noch mich hört? Ich bin doch der Beste, oder, Chat? Fuck, ist das heiß. Ja, so heiß jetzt auf der Straße. Super. Es ermüdet mich so sehr, das ganze Töffli fahren jetzt. Oder nein, Hitze ist schlimm. Ich bin nur am Schwitzen. Ich trinke schon viel, aber ich glaube zu wenig overall. Aber jetzt sind wir schnell unterwegs. Jetzt sind wir schnell unterwegs, Chat. Das ist schon mal gut, das ist schon mal nicht schlecht. Chat, Schau oder Puch? Ich finde Puch geiler. Aber wir fahren jetzt mit Thomas, die sind low-key auch geil, die sind low-key auch top. Da ist alles dabei. Der Praktikant, der Maelo, ich und der Diego. Logisch. Moritz, hörst du mir jetzt gerade eins im Chat? Oder mir hörst du nicht? So, hey, Chat, es ist wirklich zu heiß. Ich habe wirklich ein Problem mit der Hitze gerade. Weil, hey, ehrlich? Scheiße, ist das heiß. Es ist fast nicht lustig, mit der Hitze zu fahren, ehrlich gesagt. Richtig. Noch 17 Kilometer bis Bern, das geht eigentlich noch. Eine halbe Stunde im Fall. Das seid ihr doch gewesen. Oh mein Gott, ich hab dich verpasst. Ich bin so dumm. Oh mein Gott, ich bin so dumm, Scheiße. Fuck. Ich hab dich verpasst. Holy shit. Geil. Sorry, ich hab dich verpasst. Nicht mehr lang. Aber wir haben so viel Delay, ich check gar nicht, wo du richtig bist. Ich weiß gar nicht, wie lange das her ist, wenn ich dich gesehen habe. Oder wenn ich dich nicht gesehen habe, ich dumme Sieg. Ich bin gerade wahrscheinlich fast gestorben von der Hitze, das ist das Problem. Lichtrache Szene, Bro. Chat, sollte ich keinen Führer machen oder hinten? Was ist besser? Jawohl, hier ist ein Scope, super Sache, Scope, beste. Du hättest mich gar nicht können sehen. König von der Lustburg. Ciao! Wenn ich morgen starte, kann ich vorbeikommen. Start ist meistens auf die 10, aber ich weiß noch nicht, morgen ist noch nicht fix. Start ist nicht fix morgen. Da ist noch ein Velopeschi hinter mir. Will der noch etwas zeigen im Stream oder was? Kann sein, dass der noch etwas zeigen will, ja. Ich komme mit dem Velo. Hä? Ich habe gesagt, ich komme mit dem Velo. Ah, okay, geil. Ich bin aus Zermatt, Streamsniper. Ah, stimmt! Ja. Oh mein Gott, ja, stimmt. Wunderbar. Hier? Ah, okay. Geil. Achtung, Auto. Vichi ist absolut Szene, Bro. Lichtrach ist Szene, Bro. Aber es ist so verdammt heiß. Hey, es ist so heiß. Es ist Horror. Horror, Alter. Nochmal Auto. Das ist der Stream Sniper aus Zermatt, Chat. Also noch ihn erinnern. Geil. Wie viele absolute Szene, ja, sag's nicht. Da ist er. Bitte. Ja, ich weiß nicht, ob du ihn kennst. So, ich muss hier kurz halt auf die anderen Jungs warten. Chat, ich muss noch kurz halt auf die anderen Jungs warten. Ich kann mir glaube nicht hinterher machen. Hä? Das fährt viel schneller. Das fährt viel schneller, ja. Das fährt wirklich schnell, ja. Ich glaube, wir müssen Trinkpause machen davor irgendwo. Es ist viel zu heiß, ja. Es gibt im München auch Brunnen, sonst an der Hauptstraße entlang fährst, kommt der. Geradeaus weiter. Ja. Und noch ein bisschen Schatten, oder? Ja. Ja, vielleicht, ja. Nächste! Ja, fahr noch ein bisschen, fahr noch ein bisschen. Schnell hier runter. So, jetzt weiter geht's, weiter geht's. Thomas hat einfach keine Kraft. Wenn er aus Weich ist, vielleicht schon. Ja, vielleicht kennst du ihn. Ja, ich muss mal fragen, wie er heißt. Ich frage ihn gerade schon, wie er heißt. Aber wir machen davor hoffentlich Pause. Ich hole die jetzt ein. Mein Dörfli fährt ganz gemütlich. Auf Google Maps heisst es irgendwie fahren 38, 39. Ich glaube, mein Dörfli fährt 40 schon. Aber ist das so schlimm, oder was? Ah, da ist noch Drohne, da ist noch Drohne. Jungs! Jungs, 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 Jungs! Wenn wir kurz eine Trinkpause machen jetzt davor irgendwo. Der Velofahrer hat mir gesagt, da vorne ist ein Brunnen oder irgendwo kannst du halten. Einfach irgendwo halten. Irgendwo halten, dann machen wir Trinkpause, ja. Okay, Trinkpause incoming, Trinkpause incoming. Coop-Tankstelle. Oder wie geht hier? Also Coop runter haben wir verpasst. Coop runter haben wir verpasst. Haben wir verpasst. So jetzt. Das ist ein Zuschauer, ja, das ist ein Stream-Sniper, genau, ja. Aber das ist ja gut. Genau, ja. Also irgendwo Pause vertellen. So, Chat, ich bin wieder da bei euch. Einfach gerade neben der Polizei, ja. Oh, das ist natürlich die falsche Tankstelle. Oh mein Gott. Bro! Bro, no joke, ich klappe jetzt zusammen. Es ist so heiß. Hey, der Wind ist warm, gell? Der Wind ist hure heiß. Ich klappe jetzt zusammen. Haben wir Wasser im... Das kann man nicht mehr so viel, hä? Ich hätte jetzt mehr vorgestellt, das noch anders. Ja, vielleicht kommt es, aber es ist, glaube ich, einfach zu heiß. Hat niemand Bock rauszukommen, glaube ich. Gell, auf dem Töffli, du. Es ist schon Wir fahren und es kommt nicht kalte Luft entgegen, sondern so heiße Luft. Genau, weil man zu langsam ist. Wahrscheinlich so ab 40, es ist so kalter Wind. Ja, kalt, ich weiß nicht, ob der kalt. Kühler, ja. Es ist, Heute Morgen im Lauterbrunnental war er noch kühl gewesen. ja, jetzt ist. Das ist nicht mehr geil. Ich kollabiere nächstens, ja. Es ist so heiß. Meine Unterhosen sind nass. Ja, Bro, schon lang, schon lang, schon lang. Das ist nicht, wenn einfach Angst gehabt. Bro, das ist kurz genug. Nein, das ist nass. Hey, Jungs, aber wir fahren super. Das ist zeitlich, ist das genial. Dann machen wir jetzt 5 Minuten und wieder weiter. Ja, dann. Kurz etwas trinken. Das ist nämlich schon heiß. Das wäre schon wichtig, dass genug Ja, also trinken. Ich will, weil wir reden, wer mit offenem Hirn und dann wird dann die Schnur automatisch trocken. Ja. Nein, ich habe Wäre auch rausgekommen. Ja. Ich wäre auch rausgekommen, aber es ist viel zu heiß. Ja, eben. Bro, es ist zu. Oh, Scheiße, der Hurenmotor. Ich glaube, die meisten Leute haben gar keinen Bock rauszukommen, weil es heiß ist. Ja, du bist wie so ein Messias, dass du das machst für die Leute. Ja, ich bin Jesus, ja. Du gehst raus. Hey, also nicht nur der Moelo, hä? Ihr drei, ja. Modern Day Jesus. Ich bin Moses. Du siehst schon so aus, ja. Du würdest es mehr teilen, ja. Ich teile noch viel mehr als mehr. Was denn zum Beispiel? Ja, egal. Egal, vergiss es. Muschis, okay. Okay. Nein, das wollte ich eben nicht wollen sagen. Keine Schwäche zeigen, Maelo. Nein, Jesus zeigt. Nein, Bro, das geht zu weit, das kann man Nein, nicht Jungs, machen. das ist tödlich. Also Keine Schwäche. das kannst du nicht. Keine Schwäche zeigen. Also ein nein. normaler Mensch würde jetzt in einem Töffel fahren. Doch, der Mischer sagt Light Work, No Reaction. Bro, der hat sogar noch lange Hose an, der Psycho. Sind wir auf dem Mic immer noch, oder? Ja. Bleibt ihr heute in Bern? Yes, wir bleiben heute in Bern. Und je näher wir an Bern kommen, desto mehr will die, ob mit oder ohne Stream, in die Hure Aare gehen. Ja, also das machen wir so. Ich sag dir ehrlich, Vielleicht auch ohne. vielleicht ist heute der Vielleicht auch Stream ohne. nicht dabei. Und wir machen nochmal heute Abend eine grosse Sitzung, wie wir den Stream machen. Morgen. Ja. Weil beim Baden ist eh amigs mühsam Chat mit, weißt, oben ohne und viele Leute, die wenig anhaben. In Bern, Vor allem auch in Bern. In Bern im Marzili ist die Dichte von Nippel sehr hoch. Also von freien Nippel ist sehr hoch in Bern. Also sehr, ja. Ja. Also dort laufst du durch, boom. Musst du nicht mal schauen und du Funktioniert der Link jetzt Realtime IRL? Das ist nicht der, oder? Nein. Also hast du überhaupt Realtime IRL? Ich hätte ja. Du musst es eben bei dir anstellen. Aha. Du gehst in die App rein. Ja, ich habe es eigentlich, ja. Dann musst du einfach auf Start. Warte schnell, der Film schnell die andere. Ja, ich hasse. Versuche es später nochmal, ja, aber. Ich tue schnell WLAN aus. Ah nein, das ist das Falsche. Das ist das Falsche, ja. Ah, das ist Realtime Kit. Gut, dann musst du aber zuerst konfigurieren. Also du kannst nicht einfach. Ich habe es eigentlich mal installiert, aber vielleicht ist es auf dem anderen Handy gewesen. Oder willst du schnell mit dem Mike übergehen? Wie warm ist es denn bei euch so? Nein, weißt du, da ist Avia Tankstelle an der Stelle. Du hast gewechselt. Stimmt, ich habe noch einmal noch gesehen, wenn er. Das ist top. Ja, es ist einfach 7 Kilometer. Kannst auch nichts mehr machen. Das ist auch schon wieder 500 Gigabyte. Aber, Ja, ich kann schon aber mehr wie ist es denn so in diesem Camper? Kannst du mal ein bisschen erzählen, so ein bisschen, so wie das kühl ist und so? Da musst du vor allem die Fahrer fragen eigentlich. Ich habe es jetzt nur so für 2 Minuten experienced, aber es ist schon recht gediegen. Das sind keine echten Töffli-Buben, unsere Crew. Das sind keine echten Töffli-Buben, die sind hier im Camper. Mit Klimaanlage. Ich bin mir uns ja. am Verfolgen und hupen uns an und so, weißt du? Und ich bin mir gewöhnt, weißt du, jeden Abend 4 Sterne und. Nein. Mit 4 Sternen. Heute Ibis Budget. Also wenn man Praktikant heisst, ist schon Minimum 4 Sterne. Minimum. Nein, Bro. In welchem Hotel hat der Speed geschlafen in Bern? Ich will auch in das. Nein, in welchem hat er überhaupt? Maelo? Kursaal. Kursaal? In welchem Hotel hat der Speed geschlafen in Bern? Ja, das ist Doch, klar, ja. Doch, Ibis Budget. Schweizerhof, sicher. Also der Monte hat auch mal im Schweizerhof, aber in Luzern. Monte Mann, yes. Alter, ich sehe da drinnen nur eine Klimaanlage. Oh. Mm. Crazy, ja. Nehmen wir die mit. Zeig mal, ich muss mal schauen, wie es jetzt anfühlt. Was machst du, Silvan? Nachfüllen? Sehr gerne, ja. Oh, Mischa, bester Mann. Schon weiter. Mm. Wir fahren ja die ganze Zeit Was, auf schon Max wieder? Speed. Also am Maelo ist geguckt. Bro, das ist frisiert. Das ist frisiert zu Der Melo ist 100%. gestern heimlich noch runtergewandert über den Höhenweg, Ja, um zu wirklich. frisieren. 100%. Er Das hat die Ding ganze fährt Höhenangst Minimum hat er 50. gespielt. Ja, Bro, dies fährt einfach 50. Das da, dies, dies. Ah. Eigentlich sollte man aufhören mit Auffüllen des Followers. Aufhören reinlaufen und dann Wie ist so deine Einschätzung, Benno? Wie lange fahren oder wie lange geht es noch? Bis wir jetzt sind? Ja. Stunde. Eine halbe Stunde. Also wenn wir so können weiterfahren können, ist es eine halbe Stunde. Ja. Wir haben... Was haben wir gerade? Hast du noch? 20 vor. 20 vor? Nein, das ist gut. Wenn wir jetzt in 5 Minuten wieder abfahren, dann können wir... Dann sind wir am Viertel ab dort. Und dann können wir... Also ich sage ehrlich, gut auf den Bus gehen und dann... Nein, Altstadt. Ist der Plan, dass wir den Camper uns am Abend oder? Alles, wir lassen alles dort. Okay, ah, super. Genau. Wir lassen alles dort und danach gehen wir Bern Altstadt verunsichern. Ah, ja, gut. Wenn wir live stehen. Mal schauen. Gut, mal. Was? Nach der Bern Altstadt. Ja, anscheinend, ja. Oh, jetzt sehen wir den Standort. Ausrufezeichen wo und ich sehe, wo wir sind, Chat. Oh. Ah, das ist das Stream. Ich hätte Ausrufezeichen wo und dann hätte er den Link. Da steht genau, wo unsere Location momentan. Ich weiß noch nicht, ob es eine gute Idee ist, das sehen wir dann. Genau, ja. Schön am Abend. Nein, am Abend nicht. Nein, weißt du, jetzt am Abend, wenn wir auf Bern reingehen. Ja, aber ja. Ja, super. Ja. Wir sind nicht in der Altstadt. Genau, ja. Nein, also wir werden so machen, wir gehen ins Hotel, nach, gehen wir einfach mit dem Bus oder Tram führen, was immer dann fährt. Ja. Richtig Zeitglocke und dann können wir dort noch Altstadt selber ein bisschen rumlaufen mit dem Stream. Genau, ja. Bis wir Zeitglockentermin haben. Ja. Dann Zeitglocke, nachdem könnt ihr noch weiter Altstadt unsicher machen. Ich frage uns sehr, wenn wir mehrmals ausgehen. Ist gut, tipptopp. So, voll Idee. Viel Spaß. So. Also, ich habe jetzt wieder Chat und alles offen. Gut. Wie weit sind da Ausrufezeichen wo, also ohne Abstand Ausrufezeichen wo und dann seht ihr unsere genaue Location. Genau, Chat. Ich habe das jetzt eingerichtet. Einfach die Techniker. Die Techniker, jawohl. Bro, ich bin auch ein bisschen in der Streaming, ja. IRL-Streaming-Dings habe ich auch gerne. Ja. Ich weiß auch ein bisschen, wie es geht. Nicht ganz wie du, aber auch ein bisschen. Du hast keine Ahnung, Moin. Du hast keine Ahnung. Frag mich nicht. Der Einzige, der näher kann, ist auf TikTok oder auf... wieso? Sind wir in London? Ah ja. Wieso ist da der Telefonbox? What the fuck? Dahinter. Ah ja, dort. Nein, Weitwinkel. Ich sehe jetzt ganz klein so eine Ja, das Telefonbox. Telefon gemacht. Ja, noch das Telefon. London Made, London Made. Wenn jetzt noch einer schreibt, wo sind wir? Wir sind Ich in hätte meine London, Reihe Chat. lecken. Wir sind in London. Ich habe jetzt eingerichtet, mache ein Ausrufezeichen, wo in den Chat posten. Und dann kommt genau unsere Location, der Link. Ah, okay. Mach einfach, wenn wir im Hotel sind. Dann geht es Exclamation Point automatisch wo. aus. Dann machen wir es automatisch an, die ganze Nacht. Ja, definitiv. Es ist auch geil, es zeigt immer Zimmer an. Ja. Wie ist Energie? Energie ist kaputt. Ist schwierig, weil... Krass, man steht da im Schatten und es ist einfach erdrückend die Luft. Heiß, ja. Weil es ist im Schatten 35 Grad. Das heisst, wenn wir da auf dem Asphalt fahren, 40, locker. Mindestens 40 Grad und die Luft, die entgegenkommt, ist noch nie gehabt in der Schweiz. Es Das ist heisst- heisse Luft. Ja. Wie ein Ofen. Das ist noch nie gehabt, hast du das? Aber ich mag nicht mehr, sorry. Haben ihr schon Es tut mir leid. Muskelkater? Ja, nein, wir fahren Töffel. Man kann Also allein schon mein Arsch tut schon weh. Wo ja. seid ihr? Wo seid ihr? Wo das Delay ist, das Leben muss studiert werden. Ja. Sie machen Jokes ab und zu. Ich bin schon lange weg und machen wo. Come on, dog. Aber es wird immer noch mehr, habe ich das Gefühl, über den Tag jetzt noch. Ich habe noch gute News für dich. Du bist ja unser Morgen-Aufstehen-Spezialist. Oh. Schau, wir haben jetzt halt so, wir sind schon nicht so gut im Zeitplan. Liegt zum einen daran, dass wir heute ein bisschen spät losgefahren sind. Wir sind heute spät los. Und noch die ganze Mission mit dem andauernden Tanken und so, das dauert damals sind wir noch eine halbe Stunde einfach noch dort vor Ort. Wenn wir etwa, ich muss es durchrechnen, aber wir werden wahrscheinlich ein bisschen früher aufstehen. Macht einfach mal so, ihr fahrt voraus, danket den Scheissdreck in die Mostbecher rein und über die grossen Pausen. Finde ich gut. Die wir kurz Töffel tanken und fahren weiter. Können wir damit und zahlen? Der Fabian gibt die Kreditkarte. Ist gut. Für mich ist gut. Ich habe gemeint, der Diego zahlt. Ah, der Diego gibt die Kreditkarte. Es geht auf Töffli-Tour Budget, alles gut. Ja, also wirklich, geht wirklich auf Töffli-Tour Budget. Also geht wirklich drauf, ja. Aber? Ist das gut? Ich nehme einfach keine Karte von mir. Ich wette, dass Aber wir müssen, Stream Sniper immer müssen zahlen. Finde ich auch gut. Einfach. Also jeder, der kommt Stream Sniper, muss einmal Tank zahlen. Das ist die neue Regel. Und wenn ihr das Poker verliert, dann müsst ihr den ganzen Camper mit Diesel auftanken. Das heisst, das wird teuer. Ja, wir lernen auch noch aus vorher, einfach nur damit es ein bisschen teurer wird. Okay. Shit. Ey, also ehrlich, das ist Final Boss von der Hits. Also ich hoffe, morgen ist schon ein bisschen kühler. Schon wieder Pause. Ey Bro, wenn noch einer da sind, Bro. Ihr seid Bro, wir sind jetzt 3 Stunden straight Töffli gefahren. Das stimmt aber auch nicht. 2 Stunden, 2 Stunden straight Töffli gefahren. Das stimmt auch nicht ganz, aber... Bro, also was? 1 Stunde 45 Minuten straight Töffli gefahren. Und einer schreibt mir schon wieder passt, dann gar nicht Crash hat. Komm doch du da hin, mach die fucking Töffli, das ist so heiß. Es ist 150 Millionen Grad, ich kann das nicht mehr machen. Ich komme zurück und sehe Pause. Bro, weißt du, wer ist das? Bonnie weg. Der Bonnie Schmidt, weg. der Schmidt. Bro, Bonnie einfach weg. Also Schmidt, ja, der Der Wichser, sowieso wegbannen, ja. Sie fahren auf Bern, normal ist die Route für von Thun nach Bern, ja, oder? Wo sollen wir sonst von Thun auf Bern? Soll ich? Gehen wir noch von Gurten rauf, oder was, Jungs? Letztes Jahr. Bist du mitgekommen letztes Jahr? Nein. Von Güschen? Für Güschen sind wir letztes Jahr gewesen mit Also, dem Scherz und der ich will kurz Jessina. mit dir reden. Okay. So nah. Wie geht's dir? Ah, Crash out, Bro. Die ganze Zeit. Ist schon heiß. Mein Cortisol, Bro. Ist so hoch. Nein, passt im Fall. Ich freue mich jetzt mega auf Bern. Logic holt er wieder Coop-Pizza. Und hat Fresse. Ja, das habe ich erfunden. Hol dir wieder Coop-Pizza. Digga, nein, also jetzt langt's. Also jetzt langt's, jetzt ist vorbei. Könntest du nicht den Logic geht hey und macht TikToks auf Englisch. Ich habe vergessen, wie sich das anfühlt, vom Twitch-Stream ragebaitet werden. Bro, die machen nur das. Aber das Gefühl habe ich gar nicht Chat vermisst. ist schon hart. Aber das ist lustig, weil sie dir viel mehr roasten. Weil ich bin die Ruhe selbst jetzt gerade. Auf das Maul drehen ja durch und dann ist fertig. Aber ja. Nein, aber wirklich, es ist so warm. Es ist so warm, es ist wirklich nicht mehr angenehm. Bro, wir sind in diesem Hotel, wir machen noch das Pflichtprogramm, der hohe Zeitglocke wird noch gezeigt und dann ist das Ding offline. Ja. Dann geht's off-stream, schön baden, ohne scheiß Ragebait, einfach Ruhe und dann hole ich mir nochmal eine Coop-Pizza. Ey, übrigens, die Leute im Chat haben noch gesagt, du seist ein Geier. Du hast Leute auf den Arsch geschaut. Hat vorher irgendjemand geschrieben. Ich kann Wann? Nein, Spaß, nein, Spaß. Wann? Was? Wer macht sich da? Nein. Flo hat geschrieben, du seist ein Geier vorher. Nein, Bro, der Flo ist auch der, der am Rage ist. Nein, Flo, also jetzt müssen wir... Nein, das nein. Also bei wem hätte ich sollen? Wir sind ja nur da... Also, Füße? Ja, Füße, okay. Da haben wir Experten, ja. Füße, schau, ich sag so, wenn sie weiss lackiert sind. Dann bin ich dabei, ja. Können wir reingehen, ja? Die Polizei ist schon gekommen? Nein. Aber die Polizei ist schon mal sehr nah gewesen. Pausentour. Das ist der erste Tag. Bro, das muss Rage-Bait sein. Es ist nicht eine Pausentour. Das muss Rage-Bait sein. So komm, jetzt bist du. Machen wir Pause jetzt? Nein, jetzt gehen wir weiter. Soll ich nochmal den Main Guy auf dem Töffel? Ja, perfekt. Ja, zieh durch, Bro. Wir sind eh bald in Bern. Du willst durchdrehen, du willst. Nein, mit dem Chat, vielleicht, wenn wir untereinander sind, dann geht's vielleicht, aber... Mach mal Tommy auf deiner Go-Pizza. Zum Sponsoren zufriedenstellen. Können wir aber machen wir morgen. Und Lisi machen wir. Flo, natürlich. Flo, also morgen machen wir. Warum Fabian Langarm? Fabian... Das UFO, das ist mit UFO. Das ist das Beste im Fall. Also ich bin gezwungen worden von meiner Frau, um das zu tragen. Das ist eben das Asien-Ding. Aber es ist eben noch geil. Das Asien-Ding. Das ist das Asien-Ding. Die tun sich die ganze, das ist der beste Sonnenschutz. Aber ehrlich, das ist schon gut, ja? Ist schon gut. Aber es ist UV und du kannst damit baden. Nein, es ist nicht mal heiß. Es ist immer noch geil. Keine Ahnung, Bro. Es ist schon ein bisschen sessig. Das stimmt nicht, dass ich das gesehen habe. Hm? Ja, eben, schau, eigentlich ist der Maelo. Das bin ich Eigentlich ist der Maelo der Geier, aber er muss es. Er Ich muss bin. es, Wallah, billah, ich bin kein Geier. Nein, aber das ist keiner da. Also jetzt müssen wir schnell ernst Doch, wenn denn der Fabian. Ja, wenn schon dann. Wenn schon dann. Low-key, der Fabian würde schon. Vielleicht auf deinen Arsch, das kann schon. Der wird schon auf, der der Fabian, hab ich geschaut, ja. der Fabian schaut schon hier und da mal auf den Gatt. Wow, ich mach nichts, ich bin der Einzige, der Haben die jetzt schon wieder Song? Ah, ja, du bist verheiratet, ja? Ja, Bro. Ich darf eigentlich als Einziger, oder? Du darfst auf die Gatt schauen. Habe ich Permission? Das schauen wir dann mal. Das müssen wir noch abklären. Das müssen wir noch abklären klären für morgen. Ja, so, weiter geht's. Ja, Moritz, du sagst es so. Maurizio hat geredet. Also, top, top, top. Logic, der Angst soll mal Wheelie ziehen. Ja. Bro, nein, das schaffe ich nicht. Was hast du gesagt? Wo ist die Streamkamera? Da. Was ist das? Hier, zeig, dass ich kann. Ich bin gerade am. Was ist das für ein Scheissdreck? Also, Bro, ihr sagt ja Pause, Pausetour anstatt Töffli-Tour. Und jetzt irgendwie habe ich das Bild bekommen. Wie uns einer AI generated hat auf dem fucking Bänkli. Mofa-Tour, Pause. Und dann steht da Mofa-Tour, Pause. Fahren, schwitzen machen wir natürlich nicht, oder? Jammern. Was wir machen, ist jammern, nichts tun und wieder jammern. Das noch nicht anheben. Gesichtsausdruck. Ja, weißt kann weißt, nicht wo ist das Bild entstanden? Ich weiß Das schon, wo muss das Rage Bild Bait sein. entstanden ist. In der Klimaanlage. Bild ist. Aha. Das Bild ist vom Camper gemacht worden. Von dem, wo, Ei, ja, du sagst es. von dem, wo fährt, super. Ja, der hat das während der Fahrt gemacht. So ein Scheissdreck. Das ist erstellt worden vor 3 Aber es ist ein Minuten. geiles Ah, okay. Du musst sagen, Benno. Also haben wir mal den Moelo mit dem Uhren Ding in der Hand. Ich mit dem. Alter, wie alt bin ich da, dass ich das Tüchlein im Gesicht habe? Jetzt hast Ah, du das ist der die Büchse Fabian von der auch. Pandora geöffnet. Gehen wir. Das war das Ursprungsbild, von dem hat es gemacht. #Pausentour ist Wichser. Schnell gegangen, hä? Also, ab aufs Töffli, gute Laune, hast du ausgesucht? Nein, noch nicht. Jetzt nur noch 17 Kilometer. Mega lang. Das ist schlimm. Wir werden vom Chat Rage baited und vom eigenen Team. Das eigene Team Rage Bait, die lachen uns aus, dass wir auf diesen Göppeln sind. Ey, warte schnell, Logic. Gracias. So, also. Chat. Ist das die große Pause-Tour, ist die Frage? Die große Pause-Schweiz-Tour. Bro, wie sie, als ob wir so die grössten Bern-Touristen sind, wenn wir die Zeitglocke anschauen. Okay, wie machen wir's? Die Töffli müssen KI sein. Die Töffli sind nicht KI. Unsere Töffli sind nicht KI generiert, Chat. Geht er endlich weiter oder Pause? Nein. So, Fahrt wieder. Let's go, endlich weiter mit der Pause-Tour. Komm. Ausrufezeichen wo und ich sehe genau, wo wir sind jetzt gerade. Unsere Location. Weiter geht's. In 100 Meter ist die nächste Tankstelle. Haben wir alles? Der Shit ist schon wieder abgestürzt. Vamos, let's go! Let's go! Holy green screen! Das ist echtes Leben, real life, oder? Checkt das. So, jetzt. Das hat er vorher sehr gut gemacht, Chat. Ein bisschen der Diego Rage Bait. Der kann ein bisschen hässlich sein, das ist gut. Hey, das macht so Spaß. Aber ehrlich, Effi, ja moin! Balin Film Rules, ja klar, Rennkultur 26. Milo sein Göppu ist doch frisiert. Mein Töffli ist nicht frisiert, ehrlich jetzt. Wir müssen aufhören mit den Allegations. Oh! Ambulanz! Ambulanz, Chat. Ambulanz. Absolute Goat. Die retten Leben. Super, danke für die Info, Milo. Hab ich nicht gewusst. Ui, es ist 30er-Zone und ich fahre 37. Dali! Die große Schweizer Pausentour, das stimmt nicht. Das ist nicht die Schweizer Pausentour, das stimmt nicht, stimmt nicht, stimmt nicht. Oh, Shoutout, Effi, Legende. Du musst auf Twitch schauen, das ist cool. Nein, ist egal, völlig wurscht. YouTube ist einfach weniger los, aber ich sehe beide Chats schon. Ich sehe alles. Ich sehe alles. Ja, es macht Spaß und Balin ist absolut der Goat. Ehrlich gesagt, es macht so Spaß mit ihm. Der hat so im Griff, der filmt alles und sicher so viele geile Sachen. Love from the UK, W's back to the UK. Route wäre geil zu sehen. Ausrufezeichen wo, und ich seht, wo ich jetzt gerade bin. Heute Tagesziel ist Bern. Und die Route könnt ihr nicht sehen, die muss ich noch einrichten für morgen, dann seht ihr sie. Was macht der Nerz Bern? Die gehen zum Zeitglocken, die gehen zum Zeitglocken. Tschüss, das ist der Camper, das ist unser Camper. Fahren hier zu Rubigen durch. Ich glaube so, oder? Wenn wir auf Bern fahren, müssen wir dort durchfahren, oder? Weiß gar nicht. Die anderen sind nicht im Sena-Talk. Doch, die sind im Sena-Talk, aber ich könnte schon mit ihnen reden, aber ihr im Stream würdet es nicht hören, weil das Audio ist katastrophal schlecht. Ich kann leider nicht. Wir müssen das für morgen noch fixen, dass es irgendwie geht. Ja, das ist schon das Ziel, ja. Doch, wir sind in Rubigen. Wir sind jetzt in Rubigen. Ausrufezeichen wo? Wir sind jetzt in Rubigen. Wunderschöne Rubigen. Jetzt haben wir nicht mehr so lange vor Bern, oder? Die Stadt. Jetzt sind wir relativ nah, habe ich das Gefühl. So, jetzt aber. Vom Interlaken. Ich fahre ja fast 100, ich fahre nicht 100. Ich fahre schnell. Wir fahren 30, 35 Maximum. In Belps Planespotting, ja stimmt, müssen wir machen. Ja. Planespotting. 30er-Zone, Chat, ich muss 30 fahren, mehr nicht. 30er-Zone, 30er-Zone. Ich darf nicht schnell fahren hier, das ist illegal. Darf ich euch swatten? Nein. Boah, ist das wieder so durch. Hey. Es ist so heiß, es ist so heiß, es ist so heiß. Nelly. Wir bleiben nicht 24/7 live. Wir gehen am Abend offline und kommen morgen wieder online. Milo wohnt schon in Fribourg, ich wohne in Fribourg, yes sir, ich wohne in Fribourg, yes. Du musst die drei nicht schnarchen hören, ehrlich gesagt, ey, Chat. Was habt ihr das Gefühl, wer von uns drei schnarcht? Ich habe mit dem Diego zusammen geschlafen die Nacht im Fall. Und ich muss sagen, der Diego, also der Logic, der schnarcht. Der schnarcht aber ehrlich. Der schnarcht tatsächlich. Und ich schnarche nie, ich bin überhaupt nicht so eine Schnarchnase. Und streamst nur du? Ja. Momentan, also ich streame, ja. Und der Fabian weiß ich nicht, aber der könnte mir vorstellen, dass der schnarcht. Morgen wird's lang auf Luzern. Wirklich. Wie viele Kilometer müssen wir morgen machen? Wie viele Kilometer haben wir morgen vor uns? Viel, oder? Scheiße. Ist das die längste Etappe bis auf Luzern? Morgen ist es nur noch 32 38, super. Was, du hast mit dem Logic geschlafen? Im gleichen Zimmer, nicht mit dem Sex gehabt. Obviously. Und da kommt einer. Da kommt ein Töffli-Bub mich überholen. Einer ist hinter mir. Was für eine Legende, was für eine Legende. Fast 100 Kilometer, was? Morgen haben wir 100 Kilometer. Also Bro, wir müssen von Bern auf Vitznau. Ich glaube, das wird eine Qual morgen. Das wird eine Katastrophe. Das wird eine Katastrophe. 100 Kilometer. 30 Kilometer in der Stunde, 3 Stunden. 4, also morgen geht's 6, 7 Stunden fahren. Fucking hell. Morgen müssen wir hure lang fahren. Hey. Shit. 112 Kilometer, nein. Und heute sind es wie viel gewesen? Heute war es die Hälfte gewesen, oder? Heute ist die Hälfte. Ich glaube, wir sind gut. Ich glaube, wir sind gut morgen. Ich glaube, das schaffen wir nicht. Ah, dann 120. Oh mein Gott. Ich glaube, wir sind geguckt, ehrlich, wir sind geguckt. Ich glaube, wir sind wirklich gekocht. Scheiße, Bro. 6, 7. Und 100. Und 100 Kilometer nur durch boring Zentralschweiz. Das macht nichts. So, wer hat Trock reingeschrieben? Vitznau sind 145 Kilometer. Oh, shit, das ist weit. Das ist richtig lang, das ist richtig lang. 145! Bern Vitznau sind 145 Kilometer. Wir sind richtig am Arsch. Wir sind richtig, richtig, richtig am Arsch. Heute 70. Okay, morgen das Doppelte. Oh, wir sind morgen um 8 Uhr am Abend dort. Oh shit. Ich weiß nicht, wie wir das schaffen morgen. 70 ist noch nichts, morgen wird heavy. Morgen wird ja richtig heavy, das wird überhaupt nicht lustig. Morgen wird eine Katastrophe. Ja, ich muss noch schauen, wie wir das machen. Weil für euch, ganz ehrlich, wenn wir jetzt Hand aufs Herz machen, was ist für euch der lustigere Content? Pause-Content, also wenn wir irgendetwas anderes machen? Pause-Content oder Töffli-Fahrer-Content? Ich habe das Gefühl, das Lustigere ist so, wenn wir etwas anderes noch machen, als den ganzen Tag Töffli fahren. Habe ich das Gefühl. Driving, driving, driving. Okay, super. Ich warte noch auf die anderen. Ich warte auf die anderen schnell. Bro hat dich nicht gegrüßt. Ja, okay. Links. Hier vorne, Jungs. Luke Milo Peak sind die Konvos zwischendurch. Sonst ist hure monotoner Sound. Halt maximal laut, aber geil zum Zuschauen. Ist wirklich so laut oder was, wenn ich fahre jetzt hier? Es ist so laut auf euren Ohren, Chat. Also wenn ihr jetzt die ganze Zeit, den Ton vom Töffli hört, ist schon maximal laut, oder? Wo ist einfach das Gümmlige, wie das Gümmlige, Ausrufezeichen wo, und dann seht ihr, wo wir sind, gell? Jawohl, gell? Top G, gell? So, ein wunderschöne Gümmlige, gell, Grüße. Wir sind im Fall fast da, ja, wir sind bald da, ja. Noch 5 Kilometer, ja. Flo, sollte unsere Final Destination nicht liegen, oder? Oder sollte der Standort jetzt denn ausmachen? Blitze, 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 Blitze! Wir sind am Belp vorbeigefahren, ja, Digga. Aber der Motor ist schon laut, ja, scheiße, ja. Das kann man nicht machen, gell? Der Öffel ist halt so laut. den Sound brauchst für den Vibe, ja, das ist geil, das ist geiler Vibe, das ist ein geiler Vibe. Jetzt sind wir aber gerade in Bern. Monder, Wob, let's go! Jetzt sind wir doch gerade im Wob gewesen, oder? Wir sind doch gerade im Wob gewesen, oder nicht? Look at him, dude. Chat, was ist für euch das Jugendwort des Jahres? Ich weiß ehrlich nicht, was das Jugendwort ist. Ja, okay. Komme nicht raus. Sicher ist schon nicht ganz. Bei dir läuft ja sehr schnell. Super, super ist gelb. Ja, super ist gelb. Hi. Gute Käse, gute Käse. Gute Käse. Peak. 6, 7. Zerleg wieder. Pause. Dein Töffel ist gut genug, darum bist du immer schneller als die anderen. Rede mal, rede, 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 rede. René Redo, mein Jugendwort des Jahres ist G.I.G. Alter. G.I.G. Köpfu ist geil. Töffel ist geil. G.I.G. Alter. Wie geil ist das denn, Alter? Ich bin gescammt worden, bist du Mod? Flo ist Mod, ja. Flo ist Mod. So, jetzt fahren wir in Bern rein. Wir sind in Bern, Chat, wir sind in Bern! Bern is here. G.I.G. Alter, wie geil ist das denn? So, G.I.G. G.I.G. im Dungeon auf dem Bock. So. Der auf dem gelben Töpfchen heißt Marc, vierte Grüße. Hey, ganz, ganz lieber Gruß Marc, geiles Ich, geiles Töpfchen, lieber Gruß Bro. Kannst ihm das aufs Clip machen, okay? Linkhack, Bro. Es ist der Nilay, Bro, es ist der Nilay und nicht der Marc Galaxy. Das hat noch gelangt, das hat noch gelangt. Wahnsinn, Mann, yes. So, bis jetzt der Bau da, Chat. Bis jetzt endlich geschafft. Und wir sind in Bern angekommen. Endlich. We made it to Bern, baby. We are in Bern, baby. Bern ist rum, Bro. Bern, Bern, Bern. So. Müssen wir uns rechts runterziehen irgendwo? Oh, ist mir das gelesen? Der hat mich einfach so überholt, so richtig eng. So richtig mühsam. Oh, ist das der... Ist der... Wir müssen geradeaus. So, also gesagt, wir fahren jetzt gerade in die Altstadt runter. Die Berner Altstadt fahren wir jetzt gerade runter. Gut. Easy. Easy Moritz, wir sind ein bisschen vor uns. Vor euch. In der Stadt sind wir schneller als ihr, das stimmt, ja. So. So, jetzt sind wir bald hier in der Altstadt. Wir sind bald in der Altstadt. Ausrufezeichen wo? Wir sind mitten in der Berner Altstadt jetzt gerade. Nice, was für Töffli habt ihr? Wir haben Thomas Töffli, Bro. Bern Altstadt, Baby. Bern Altstadt. Bern ist schon geil. Jetzt sind wir in Bern. Töffli-Tour ist offiziell in Bern angekommen. Wir sind jetzt mitten in Bern. Oh, Polizei, Polizei, Polizei. Wir sind in Bern angekommen und direkt Polizei. Calma, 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 Jungs. Calma, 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 Polizei. Massive Probleme. Hier im Bärengraben unten, gell? So. Lassen wir die Damen noch drüber. Lassen wir die noch drüber, gell? Ja. So. Wir sind mit der Töffli-Tour offiziell in der Berner Altstadt angekommen. Let's go! Erste Tagesetappe ist geschafft. Morgen geht's Richtung Luzern. Holy moly. Es ist ja nur 40 Grad, von dem her alles easy. Ausrufezeichen Pausetour. Nein, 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 nein. Es ist nicht Pausetour. Mäßige nicht, öffne deine Tür und geh dir mich ein. Öffne Das ist geil, wie ich singe, oder? Töffel, komm, grün, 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 grün. Grün, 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 grün. Grün, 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 grün. Grün, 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 grün. Grün, grün, grün. Oh, Bro, Bro, geh weiter, grün, grün. 3, 2, 1 und. Grün, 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 grün. Grün, grün, jawohl. Hässige Michel, gell? Sorry für das Singen vorher. Aber ich hab gut gesungen, oder Chat? So, wir haben es geschafft. Noch 300 Meter. Let's go. So. Chat, Pause-Tour geht weiter. Jetzt kommt die große Pause bis morgen. Führen, oder? Führen? Führen noch? Ich bin das Budget ins Blaue, gell? Gehen wir dort? Weißt du, wie sie es gemacht haben? Ein Busparkplatz für den Camper und Töfflis können wir auch da gerade umstellen. Ja. Auf den gleichen Parkplatz. Machen wir hinten dran. Aber wo ist? Ja, genau. Die ganze- Wenn wir so. So. Ich stelle uns schnell ab rein. Mach nochmal, ja klar, sorry. Cool. Sorry. Cool. So, Scheiße, jetzt sind's. jetzt sind sie hinten drin, hä? Alter, mein Handy, Mann. Bro, kannst du Scheisse, das Leben ohne Handy. kannst du keine 2 Sekunden ohne Handy? Bro, es fühlt sich jetzt einfach so surreal an. Was macht man denn jetzt so ohne Handy? Was macht man denn jetzt so? So normalerweise ohne, Einfach früher mal und so? leben. Mhm. Also machen wir mal. Okay, Also, wo ist das Handy? Wir haben jetzt die ganze Zeit kein Handy gehabt, gell? Ja, ich auch nicht. Es ist auch sterbenslangweilig gewesen. Da kommt ja der Camper. Da kommt der, Es ist mach noch einen sterbens- Pylone weg da. Ja. Willst du? Nein, ich kann mit dem Stream nicht weit weg. Jawohl, das ist sie auch. Montemagnes. Montemagnes. TIG. Bro, wieso, was macht der? Bro, wir sind nicht beim Flughafen Belp. Wir sind nicht beim Miro. Wir sind nicht beim Miro am Flughafen. Miro-Style, à la Miro-Style. Ja, kannst noch kommen, ja. Mach so, wie Militär. So, da ist noch so viel Platz, zack, zack, zack. Ja, da hat er noch einen Platz. Ja, aber... Bro, das ist verdammt gefährlich wegen dem Ding, wegen dem Container und Komm, so. komm. Jetzt kannst du die Hand machen. Ja, jetzt die Rückfahrkamera geht bis da. Also ich Ja, das ist gut. Das ist gut, tamam. Okay. Also, Chat. Sally. Micho? Nein, ja, stimmt nicht. Ich habe vorher mal gegrüßt, oder? Ich habe vorher mal etwas gesagt. Wie heisst sie schon wieder? Marc, leider. Ah ja, Marc, ja. Einer hat den Chat geschrieben von deinen Kollegen, glaube ich. Das Foto, ja, können wir machen, ja, sicher. fuck ist das heiß. #Pause du. Nein, hör Das sind Wichser, wirklich. Nein, wirklich. Gell, es ist horrormäßig heiß. Ja, das vorhin auch die ganze Zeit geschrieben. Ja, du auch? Ja, okay. Aber vom Rage wählen. Tipptopp. Komm mal, komm mal. Tipptopp. Mit der Fabian auch noch. Tipptopp. 30 Sekunden ohne Handy ist schon hart. Ja, nein, es geht eigentlich. Sind die schon reingegangen? Sind die schon rein? Also ich muss dann. Hey, ich wünsche. Hey, hab mich gefreut. Schön, bist du mitgekommen. Ciao, schöner Gell? Mach's gut, ja. Ciao, ciao. Ciao, ciao, schöner. Du bist auch noch irgendwo dazwischen gekommen. Ja, das möchte ich. So geil. 90er rum. Wenn noch ansaugen. Nein, jetzt muss ich noch. Egal. Nein. Interview. Bro, Der am Anfang macht mit jedem Interview. dann machen wir noch ein Interview jetzt. Ja, das ist crazy. Safe, Bro. Safe, Bro. Wow, weil das, ah, das ist jetzt ein echtes So, jetzt, Buch Maxi. jetzt, Chat. Ja. Jetzt möchte ich mal. Puch Maxi ist mein Goat von Das früher. ist jetzt wirklich... Bro, wir haben Thomas. Mein Goat ist Thomas. Bro, Fertig. Thomas ist tough, aber mein Goat von früher. Wie er Ich habe früher alles als, ich hab früher als, so ein blaues Puch Maxi S. Nein, M gehabt. M geht auch, oder? Du hast wirklich so eins Das sind gar keine Federungen, das ist... So ist gerade Ja. vom Licht, so sieht man es gerade geil Aber das und ist so. schon alles legal, oder? Ja. Boah, ist das cool. Boah, ist das Top. geil. Hey. Ja. Hast du da? Zählen wir das zählen. Klar, Bro. So, mit dem Pass auf gibt es noch Sonnenbrand, gell? Ich habe UV-Shirt. Ich habe UV-Shirt. Niemand kann mir etwas antun. Sag jetzt kurz im Stream, was du jetzt machst. Also jetzt machen wir schnell das Interview für den Praktikanten-Channel und tun jetzt sein Töffli abchecken. So. Benno? Jetzt sind wir endlich in Bern angekommen und du bist in Münzig einfach schnell dazugefahren. Ja. Sehr nice. Also erzähl zu deinem Töffli, du hast ein echtes Puch Maxi. Ja, ein S, also... S, so ist das, steht das für Sport? Also, nein, einfach die Federung hier. Ah. Ich M nicht. Ah. Und ich habe das mit meinem Vater komplett allein auseinandergebaut. Und neu lackiert alles und zusammen da mit schönen Sachen dran und so. Und jetzt bin ich selber auch noch einem dran. Ah, aber wieso bist du so viel schneller wie mir gewesen? Ist das alles legal? Ja, so ein bisschen Feintuning. Okay. So ein bisschen Doch. Puch Maxi ist einfach... Das ist 100% legal, das habe ich so gesehen. Das habe ich abgenommen. Ah, ja, all der Maelo hat MFK gemacht. Maelo. Als ehemaliger Puch Maxi. Maelo. Kontrolle. Vor Kontrolle, ja, genau. Hey, ganz gut. Nein, ist gut, Benno, kannst einen Cut machen. Willst du wieder das Mikrofon, oder? Wollen nicht, aber müssen. Hey, mega geil, danke dir. Also, sieht sehr geil aus. Willst du noch? Willst du noch das Red Bull von unterwegs? Ja, gern. Ja, gern. Könntest du ihm noch eins rauslassen? Ja, ich mach grad. Ah, ja, du kannst Geil. Oder weiss der Mischa, wo sie sind? Ja, er holt, ja, der weiss alles schon. Der kennt das immer und Der, als ob er. Aber nur ein geiles Projekt. Nein, das macht. Nein, 70. Bro, nein, aber wir sind ja eh Pause. Wir können schon nicht 111 Kilometer. Morgen stehen 111 Kilometer. Bro, das heißt, ich viel fahren, oder? Nein, aber es ist nicht so heiß. Jetzt sind wir dann wieder auf dem. Cool. Nur 30? Ja, besser als 37. Oh, Jetzt sind wir noch Alter. So, schnell eine Story. Ah, eben. Jetzt hätten wir die Hälfte. Wir haben unseren Fahren aber recht viel. Hast du Red Bull schon? Ja. Ja, ich habe schon eins bekommen. Hast du schon bekommen? Ja, geil. Ein Bild machen vor der, einfach zu ihm hinten dran. Einfach für die Töffli-Community. Genau. Yes. Ist aber gar nicht so toxisch geworden wie Danke. Trainspotting. Sind wir jetzt? Sind wir auf dem? Ich glaube ja. Okay. Kann ich die ausmachen für heute? Ich schaue noch rasch, ob das geht. Hey, danke vielmals, gell? Merci auch. Hey, Schönen Nachmittag, schöne Woche. Ciao, ciao. Also, ganz kurz. Ja. Also, wenn ich ganz kurz den Plan hier dürfte, voll stricken einmal. Sind wir auf der Cam in dem Fall? Ja. Und zwar, jetzt haben Wir wir... machen die aus. Wir sind super in der Zeit, es ist eigentlich 10 Minuten drüber. Das ist Nein, falscher Kanal. Falscher Kanal. Alles beim Alten. Jetzt sind wir... Ich hasse es, wenn es der falsche Kanal ist. Immer wieder. Immer wieder. Ja, Benno. Also. Benno, der Chef redet. Der Chef. Der Chef hat gesprochen. Muss mal den Chef filmen, glaube ich. Also. Hallo. Hallo, darf ich eine Real-Life-Donation machen? Real-Life Donation! Also Livestream. On Stream, on Live, einfach Donation. Wow, schau jetzt! Wow, krass, ihr müsst annehmen! Nein, du, Ihr müsst Bro, annehmen. du Aber ich kann's Du hast am meisten Das ist der Maelo Romani. Ich kann es eigentlich nicht annehmen. Du kannst es nicht annehmen. Nein, ich fühle mich schlecht. Aber Bist schau, sicher? du kannst es Am annehmen. nächsten doppelt. Bist du sicher? Hey, nein, ich sicher? kann es annehmen. Am nächsten. Bist du ganz sicher? Ja, safe. Dafür zahlt der Melo den nächsten Dank. Geier. Oh, geil, Bro! Danke vielmals für den nächsten Hey, Dank, danke, Bro. Ja, oh, der das beste ist gut, Mann, das ist hey, gut, bester Mann. Aber das war für ihn, gewesen, oder? Nein. Ja, das ist für dich, schau mal, das ist für dich. Eigentlich Alles schon. gut. Nein. Es geht für den nicht, das geht alles für auf. Also das der geht in unser. Dank oder der Töffli? Das Ja, geht in hoffentlich nicht unser, der das geht in Diesel, der unser Diesel danke ich nicht. Klassenkässeli, weißt du? Ah, ja. Klassenkassen, oder? Also, Top. Also, Hey, merci vielmals. Hat Danke uns sehr vielmals. gefreut. Hey, ehrenhaft. Jetzt bin ich hängt. Also, hey, danke dir vielmals. Hey, gell? Hey, macht's gut. Wie lange ist eure Tour? Wie lange ist eure Tour? Bis am Dienstag etwa. Die ganze Schweiz? Luzern, Innerschweiz, Zürich, alles Mögliche. Ja. Hey, Hey, danke danke vielmals. Absolute Also. Legende. Ich würde gerne auf den 15.44 aufs Tram gehen. Ah, ja, Richtung sicher. Zeitglocke. Dann sind wir 15.52 bei der Zeitglocke selber. Da können wir dort noch selber noch 25, 20 Minuten ein bisschen blödeln. Ja. Und dann geht es zu der Zeitglocke. Ich weiss nicht, ob ihr jetzt schon spontan einen Plan gemacht habt, was ihr nach dem noch Nein, machen noch nicht, nein. Wenn ihr wollt baden wollt, würde ich das Badzeug jetzt mitnehmen. Wenn ihr nicht wollt baden nicht. Das ist ziemlich einfach. Auf der Strecke. Das ist gut zu wissen. Ja, wir nehmen das Zeug wahrscheinlich mit. Yes. Gut, ist das gut? Dann haben wir schon 15 Minuten, um euch ready machen für... Wir checken nicht ein, oder? Ins Hotel? Nein, das steht das. Was wir müssen machen, wir müssen so die Sachen von da im Camper laden. Im besten Fall macht jemand anders kurz die Cam, dass du kannst... Ja, eigentlich ist nicht so viel. Es sind einfach die zwei Handys und die Cam. Hast du Cam? Hier. Action Cam? Ah, hier steht. Kannst du mir geben? Ich kann die Cam nicht gut abnehmen jetzt, so, das ist... Nein, ich kann es schon. Also ich... 51. So. Sollen wir da gerade alles wegnehmen, oder? Boah, das ist gutes Timing. Gerade Ausgang, ja. Genau, jetzt so ein bisschen Hit. Aber ich glaube, wir sind angemeldet, Ah, ja. weißt du, für nur gewisse Anzahl. Nein, nicht für mich. So weit wie kommt. Eben, ja. Das habe ich echt gemeint. Ah, sicher. Heute, ab heute ist sie offen? die Menschheit auf Punkt. Ich stell mir die Camper rein. So, Chat. Du kannst das Cam auch irgendwo hier herlegen und ich rede noch. Okay, so. Ist jetzt ein bisschen alles, was ich annehmen Es ist so hure heiß. Scheiße. So, Chat, ich sehe euch jetzt wieder. Hallo Chat, hallo Chat. Ja. Make the rich richer. Okay. Ja. Hä? Ah, da ist Der Bachti vom Bachti ist der Dad von der Gruppe. Ja, rede mal, ja. Jetzt schon alles ausgepackt. Also, ich werde mal los. Was? Badass? What the hell? Zum Baden würde ich schon, Bro. Ich würde auch, ja. Oh, Pauline, ist es dies? Schau mal, wer gepackt hat. Schau mal, wer gepackt hat. Nicht der Fabian. Ja. Jeden anderen, aber nicht du. Sieht nicht schlecht aus. Mit? Ich bin komplett gekocht. Komplett gekocht. Stream noch am Laufen? Ja. Ja, wir sind da, wir sind da. Was wir nachher müssen schauen wir gehen ja nachher einfach mal auf Bern. Ja. Es ist so heiß, es kann sein, dass es komplett überhitzt alles. Ja. Ich habe noch ein zweites Setup dabei, einfach das Handy. Ja. Und wenn das passiert, dann wachsen wir einfach auf das. Nein. Ah, lustig. Jemand hat uns gestreamt, nochmal, Chat. Ja, Ich glaube, ich sollte mal die Location ausmachen. Ah, ist aus. Ja. Ist ja nicht so, dass wir schon eine Stunde da stehen. Es weiss niemand, welches Hotel das wir sind. Niemals. Niemand. Ah, das nicht? Es ist ungefähr 50 Mal geleakt worden. Ja, ich meine, schau mal, wo wir stehen. Das ist unmöglich zu wissen. Irgendwo in Bern. Hey Bro, wenn die Nacht kein Klima hat im Zimmer, Digga. Bro, der- Also letzte Nacht. Ja, letzte Nacht war es warm, gewesen, ja. Also ich sage, wir holen jetzt Badhose mal an. Ja. Dann Zeitglocken-Stream. Also wir streamen wir. Ja. Zeitglocken natürlich. Wir kommen gerade, wir kommen gerade, ciao. Und dann, ja, wir kommen gerade. Und dann ist, glaube ich, finito, oder? Ich glaube, von heute, wir sind zu fest gekocht. Was Wir ist zu- müssen aber Energie auch haben wegen morgen. dem Equipment, weißt du? Wir müssen Energie haben morgen, ehrlich gesagt. Ja, das auch, Morgen aber auch 120 Equipment. Kilometer. Und nachher hat's noch Nippel in Bern. Und Ja, und ich glaube, dann können wir auch heute Abend nochmal quasi. Kannst du im Bad in den Sack hier rühren? Chat, wir haben heute 50 Kilometer gemacht. Morgen. 111. Bro, morgen wird absoluter Horror. Ich habe das Gefühl, der Fabian auf dem sagt, ich mach nicht mehr, Gott verdammt hier. Und dann kommt Weißt er du, was- einfach hin. Und ich mit dem Stream fahre wie ein Lone Ranger bis auf das Schiss Fitznah. Ich komme schon mit, ich komme schon mit. Aber ich glaube, Problem also, ist halt, wir haben jetzt die den Fabian erlaubt und der hat irgendwann seine Linie. Und wenn es ihm zu lang geht, mit diesen 111 Kilometern, der geht auf den Zug. Der geht auf den Zug. Morgen könnte es krachen, Chat. Ich hab das Wenn Gefühl, ein Töffel können wir vielleicht da rein. wenn der vier Töffel abgefilmt hat, dreht der komplett durch, ja. Ich vier Tommy Goodies verteilt habe. Ja. Hast du dein Puch frisiert? Nein. Wir haben nicht mal das Puch. Ja. Schön da drin. Es geht, es geht. Nein, kühl ist etwas anderes. Aber ich komme schnell raus. Ja, Michael. Oder bist du ready? Ziemlich weit eigentlich. Top, top, top. Ich nehme noch schnell das Red Bull raus und dann kommen wir. Was haben wir machen? True. So. Aber Fahren und Schweizer gehört nicht dazu. Ich hab nicht gemacht. Ich habe es nicht abgehört. Nur maulen, jammern und klönen. Alles gleich. So, Chat. Wie geht's gerade raus? Was hat der Meiler wenigstens einen Handfan bekommen? Ja, das ist noch gut, ja. Das wäre noch geil. Top. Immerhin, immerhin. So. So, immer noch Was brauchen wir? Aber besser als 40. Also jetzt, Wenn man Tauben mit. Aha, ja, sorry. Ist auch gut, ist auch gut. Mal gewunken und ich, Kannst mal du, oder? aber du wahrscheinlich nicht. Ja, ich bin wahrscheinlich im Chat am Lesen gewesen, wahrscheinlich. Ja, ist eine coole Ausrede, Bro, ist schon gut. Das ist keine coole Ausrede, das ist einfach, so ist es einfach gewesen. Was machst du eigentlich? Was soll so? Also ich weiß nicht, was du machst, aber... Ah, stimmt, sollte ja. Eben, Hey, aber die hat immerhin noch weniger an als ich, oder? Ja, viel. Also, ich nur T-Shirt und Unterhose. Aber ich habe schon und jetzt... Socken, Also, Hose, ja. Schiffen. Geht noch schnell gehen. Bro, das ist die Firma an die Wand gefahren mit deinem Koffer. Ja, komplett. Wenn du den jetzt öffnest, ist es eine Atombombe. Nein, eben, ich mache ihn jetzt wieder zu und dann gibt's den Switch. Dann ist besser. Ah, das flippt der Switch. Ah, das flippt der Switch. Okay. Flip, flip. Also Chat, folgendes ist jetzt der Plan. Die Idee ist, dass wir nachher noch zum Zeitglocken gehen und noch ein bisschen Scheiße labern im Zeitglocken und dann irgendwann einmal machen wir Wrap It Up für heute und morgen haben wir eine riesige Etappe vor uns. Von dem her ist morgen wahrscheinlich ein grosser Streaming-Tag noch. Genau. Und wir machen noch viele Clips heute. So. Ja, muss, ja. So, das wird jetzt alles so gemacht. Chat, Söcke, W oder nicht? Let me know. Was sagst du? Wenn ich noch Tommy Gutes mitnehme, teilen im Stream, oder? Noch mehr? Ja. Ich glaube, meine Schuhe jetzt schnell da drin. Ja, können wir machen. Wie machst du jetzt? Ich gehe jetzt mit dem Töffel irgendwo her, das waschen. Und dann suche ich mir irgendwo einen Schlafplatz aus. Dann komme ich morgen wieder in die Erde. Was pennst du? Pennst du wo? Weißt du nicht Hotel wo? oder so. Oh, der, schon. ich Ich habe sag's vorher dir, hier geschaut, aber ich der weiß Mischa kommt die ganze Tour mit, ich sag's dir. Das ist eine Legende, das ich. Mischa. Aber ohne ihn wären wir geguckt. Also ohne dich wären wir nicht Ja, mal aber da. der Seich ist wirklich das Zimmer von dir halt, das wäre schon geil gewesen. Ah, Aber ja, nein, leider geht's auch nicht, gell? Ich kann ja euch eins nehmen euch. Nein, es geht nicht. Das Problem ist, ich habe es hier gebucht, aber hier muss eine erwachsene Person dabei sein. Schon? Ja, anscheinend. Auf der Website Hä, ist es gestanden. wie alt bist du? 15. Immer noch. Es hat noch nicht Bro. gewechselt. Das habe ich eben nicht mitbekommen. Okay. Nein, darum geht's nicht. Du musst irgendwie 17 sein. Dass du kannst allein. Das ist so gefährlich. im Hotel. Ja, Hast du einen Bag? Ja, no bag, no nothing, bro. Das war ja klar gewesen, wieder mal. Wieder mal nicht Schau mal die vorbereitet. geile Badhose, das oberste ist oben. Nein, das Hey, ist ihr scheiße. habt schon gebucht für morgen ein Hotel. Ja, ist schon alles, ja, Schon eigentlich. ganz super, Scheiße. Oh, könnt ihr noch Personen hinzufügen für andere Räume? Ich glaube eben, ich weiss eben nicht, ich glaube eben nicht. Ich glaube eben, ja, es ist alles schon fix, aber Oder musst du eventuell, wenn ihr... musst du den Chef fragen. Nein, wenn ihr mir könntet... Du zeigst den Kindern, Wenn ihr mir könntet disrespectful mitgeben dir. oder sagen... Hat's noch Wasser bin oder in irgendwo in einem Kühlschrank? Dort. Wechsel die Cola-Flasche. Jetzt, die, die ich noch hatte. Aber von dir. bist du privat, ich kann das nicht. Willst du auch noch? Das ist mit Off-Stream. Wo ist denn der Stream jetzt? Hinter dir. Ah! Sorry. Was ist? Die Töffli-Tour schlägt auch langsam. Wenn ich könnte wissen, wo ihr morgen So, warte. übernachten, dann könnte ich mal schauen, ob ich ein Zimmer bekomme. Also, Kannst du auch wir müssen jetzt. Also, ich habe Darf ich noch einmal rasch rein? Ja, wann fährt der? Das Ding fährt doch jetzt. Darf ich noch einen Red Bull mitnehmen? Achtung. Ah. Red Bull mitnehmen? Ja. Ah. Könntest du mir noch kurz auftun hinten? Oh ja. Müsstest du den Benno fragen wegen dem Hotel? Okay, mach ich. Tommy Bag, ja. Wo sind die? Tommy Tote Bag. Tommy wieder mal am Retten. Ja, Weißt du gerade auswendig, wo am Mond schlafen? ja. Die Soße von Oktober hat so noch ein paar Sachen. Morgen 110 Kilometer sehe ich jetzt wie. Wie lange sind wir jetzt in der Stadt ungefähr? Weißt du wie? Wo gehen wir morgen? Morgen ist In der Schweiz irgendwo. Kannst du wieder hier kommen oder nach Baden? Vitznau. Ja, unbedingt. Ich gebe das auch da Es ist eben drin. nicht Luzern, es ist eben Vitznau. Kannst du meins, das ist kein Problem. Ist da, Kannst du nehmen. Ich muss noch das, Kannst du noch Red ein Bull Tommy-Tier raus- einpacken, wenn du willst? ja Bro, aber kannst du mir auch gerade eins geben? Natürlich. Ja, wir haben. Tüchli. Tommy-Tüchli. Und ein Red Bull natürlich. Was? Mate, wenn es hat. Die sehen schlecht aus. Muss ich so? Vier. Ich glaube vom Bali. Nicht, dass das umfliegt, so wie es will. Mate ist schon fertig, Digga. Mate hat schon nicht mehr, Digga. Ja, scheiße, alles schon gesoffen, oder was? For you guys. Ja, das ist schon gut. Komm ja. Red Bull auf die Eins. Gletschereis. Boah. Das ist aber limitiert. Viele Leute würden gerne Gletschereis trinken. Das gibt's nur auf den Töpfen. Und wieso hast denn du das nochmal? Elo? Ich habe noch den Haze da. Red Bull hat mir geschickt, die Legenden. W Red Bull, danke für Gletschereis. Ich glaube, momentan gibt es das gar nicht mehr zu kaufen. Nein, das ist Winter Edition gewesen. Das haben wir irgendwie speziell müssen kaufen. Und wenn es nicht gekauft hast, ist ja, ist geguckt. Weißt nicht, wie es Wo gibt's die schmeckt. Tommy Fischerhüte? Die sind geil. Nein, die gibt's bei uns. Die müssen euch mal. Bei uns im Stream, wenn ihr uns Stream snipen, bekommen wir einen über. Stream Sniper, dann bekommt ihr die, ja. Scheiße, das Ding ist ja blau. Wo ist meine Red Bull Cap? Ah, die ist hier. Tschüss, Digi. Chat, welche Cap ist tougher? Die pinkige Steve Merson Cap oder. Du siehst low key aus wie Steve Merson, ja. Ist das eine Beleidigung, Milo, oder? Ja. Aber wir haben, ich glaube, ein massives Problem. Ja, was Wenn ich das denn? Handy jetzt mitnehme und dann in die Aare bade. Ja, aber Mal schauen. wir sind ja in Bern. Also, ja, den nehmen Sie. Danke. Es hat ja einen Spind und so. Ich habe eh mein ganzes Zeug da, ich kann eh nicht baden. Aber würdest du gern? Gut. Ich glaube. Jungs, wir müssen gehen. Oh ja. Eben. Nein, das müssen wir jetzt machen. Das müssen wir Energy zum Durchlöschen ist genial. Ja. Ein bisschen Zeug mitnehmen. Haben wir wieder alles? Aber wir fahren zurück durch, oder? Ja, dann gehe ich schnell heim, Bro. Aber erst spät. Ja, eben spät, ja. Aber dann komme ich Also wir haben schon bald kein Red Bull mehr. Ist das das, was ihr mir jetzt sagen? Schnell unter die Dusche. Ja. Könnt ihr das nicht Ich frage Ihr heute kommt Abend bis zu noch. der Hausmacht. Ihr kommt bis zu der Hausmacht. Ja, ist schon fast fertig, oder? Ja. Also, dann machen wir schnell Bier ein oder kleines so, ja. Interview schnell. Oder darf noch nicht schauen, es wird überraschend. 30% No-Look, ein No-Look. Wie viel hast du gehabt? Ja, aber noch das Wir sind in Bern immer noch. Das achte Red Bull heute. Ja. Bro, kein Wunder ist das der jüngste Unternehmer vom Emmental. Der ist so, der muss etwas machen. Ja, wirklich. Also, Aber eben, er hat noch eins Wasser zwischen. Eben, ja. Von dem her ist okay. Im Chat, er weiss, dass das ihm nicht schlecht tut, müsst ihr das nicht nachmachen. Dann fahren ihr in Vitznau ab. So, könnt ihr mal euer... Langsam, jetzt gibt's einen Clap. Wenn noch mal einer fragt, wenn Also- wir wo abfahren. Aber das ist ja, darf man den Logic jumpen? Da ist der Stream, sorry. Ja, wer das, du kannst schon, könntest das schon machen. Okay, können wir raus, der Fabian jetzt ist nervös. Oh ja. Aber der ist auch noch am Interview machen. Der macht Wir sind Interview. fertig. Ah, wieso? Ich glaube, ich bin auch ready. Yalla. Yalla Billa. Also Stream, jetzt Zeitglocke. Es wird tough, ich bin noch nie drin gewesen. Ich weiß zwar, wo sie ist, aber... Und Es ist ja. auch Zeit für. Hey, aber look, musst du so überlegen, wir sind die ersten Menschen, die Tommy Paprika Mayonnaise in die Zeitglocke mit... Wow, das tough. Wow, das ist. Das gibt einen Clip, oder? Also, es ist alles in Clip. Es ist alles in Clip. Stimmt schon. Es ist also beim Fabian ist alles ein Clip, es ist einfach das Mindset so. so, Gut aus, so yo. Maelo. Maelo, du siehst mega gut aus, so jetzt irgendwie. Von wo hast du das Täschchen? Das ist mega cool. Das Täschchen habe ich von... Das haben sie in Bern gefunden. Okay. Also, Gehen wir. Wir gehen rein. So Platz. Ja. Ah, hier, ja. Aber zweiter Schluck. Also tschüss, bis morgen. Ciao, ciao. Aber das zweite Schluck zählt. Immer das zweite Schluck. Zweiter Schluck Oh, zählt. fuck off. Ciao. Stefan, 63 ist noch drin. Oh! Egal, ist hart, das mir egal. Ist no a go. Ja, also Chat, also ihr müsst wirklich verstehen, Es ist schon wir heiß, sind heute Bro. so kaputt, weil ich hätte den Bus am 44 verpasst. Ey, danke für die Info, Bro. Danke für die Info, das Danke. haben wir jetzt noch gebraucht. Wer auch immer das gesagt hat, danke für Flo, den natürlich. Ja, wer sonst? Wenn fahrt ihr ab 44, den haben wir verpasst. Bus kann ich, Tram kann ich. Hat er noch Tomatensoße? Ich habe gemeint, die hat nur noch 1%. Wenn gönnt er wieder, Bro. Ja. Wir haben nur drei Fragen im Chat. Bro, ich schwör, ich habe vergessen, wie sie streamen, aber Stream ist schon ein bisschen Rage-Bait. Wo fahrt ihr her? Aber ich muss sagen, es gehört irgendwie auch dazu, Chat. Ich mache das schon gut. Ein bisschen Rage-Bait gehört immer dazu. Hey, Stream Snipe! Ewe! Wow, nochmal ein Sniper! Wow! Hast du das jetzt Stream Snipe? Ja. Wow, ist das jetzt ein Puch? Nein, Yamaha. Ah. Ah, Thomas ist besser. Ah. Thomas besser, Bro. Thomas Geil, besser. Mann. Ja, schon klar, Bro. Wir kommen knapp über 30. Wir sind so. Ja, das Pony. Aber ja, das Pony. Ah, hast du auch, hä? Pony da. Hey, ich will so. Aber wir müssen sicher, auf die andere Seite gehen. Also, Tram hey, fahren. danke dir vielmals. Ja, Zeitglocke. Ja. Ciao, ciao. Tschüss, ciao, ciao. Ciao, ciao. So. Schau jetzt so. Der Fabian, der ist im Stress. Wo da vorne kommt jetzt. Also, ich sage euch im Fall, morgen, das gibt ein riesiges Gittel. Wenn der mal im Stress ist. Ja, der ist jetzt schon im Stress. Schau, der ist Ja, aber jetzt, weißt du, jetzt sind wir angekommen, jetzt haben wir es geschafft. Morgen müssen wir nachher noch 111 Kilometer Ja, aber wir fahren. müssen morgen noch etwas machen. Bro, der hat keinen Bock. 1500 vom Oh, Scheiße. So, der Dorfs. Und morgen ist ja noch der Gumpe, gell? Der geht dann auch Nein, noch dort habe ich noch Fragen im Ball. Der geht dann auch noch eine Stunde. Die werden gefickt morgen. Außer Chat. Wir machen was. Wir haben Probleme. Ja. Probleme, Diggi. Hast du mir mehr Infos zu dem Club-Treffen? Oder? Nicht viel, nein. Weißt du auch nicht mehr? Ja, ich halte jetzt nicht raus können schauen. Ah, die Zeit und so haben wir, ja. Nein, wie lange? Nein, wie lange? 1,5, 2 Stunden. Kannst du kurz das Billett lösen? Oh ja, kein Billett. Nein. Ja, kein Zugbillett. Ja, 3 Billette wieder. Ich kann eins. Ah, du hast eins? Ja, bitte schnell. 2 Billette. Nein, warte, das ist immer der gleiche. Das ist immer noch der gleiche. Ja, doch kein Zugbillett. Tschüss, ciao, ciao. Musst ihm einfach Ich bin der Einzige, der im Wink steht. Musst einfach sagen, Ihr Assis. Also wir müssen kurz schauen, Maelo. Das Gefühl, es ist gerade so heiß. Es ist recht massiv am Überhitzen, die Kamera. Es kann sein, dass wir ganz kurz weg sind. Ja. Und dann muss ich kurz irgendwas umdingseln. Ist gut, ja. Aber einfach das schon mal vor. Aber mein Handy ist tot. Ich habe kein Billett. Was? Ich habe kein Billett. Das macht nichts, Bro. Das macht Das macht jetzt nichts, Bro. Du bist. Also ja, aber nur, Die nur kennen dich Ingame. da, die kennen dich. Ich habe es gut mit der Du bist Streamer. Aber das ist also nur Ingame, oder? Und vor allem für Content ist dann auch geil, wenn jemand von. Nein, hör auf. Du sitzt nicht. Vor allem jetzt ist es geil. Jetzt. Ui, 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 Sorry, jetzt merkt man. Alles gut. Oh, wow. Hey, Marlin, langsam, hä? Langsam, Bro, hä? Das ist ein gefährlicher Segment. Bei den Ü70er ist das ein gefährlicher. Ja, das ist meine Target. So. So viel Kamera auf einen gerichtet. Alter, hast du das gesehen? Wels beißt Mann beim Aareschwumm. Nein! Er hat 2/3 im Fuß, 2/3 im Mund gehabt. Nein. Alter, Und ich will Aare schwimmen. Mann. Wir gehen jetzt Aare schwimmen und der Wels. Der will ich treffen. Der will ich treffen. Wo Ja, jetzt ist gerade ein Blickartikel gekommen, ja. Ich weiß nicht, Bro. Zu Bern? Nein, Er ist, Ja, Bro, was sonst? Solothurn. er ist CEO von einer Softwarefirma. Das weiss Das ich ist Bern. nicht, was das relevant ist. Nein, Simon, du musst sagen, Bern für den Clip. Bitte. Er ist ein leidenschaftlicher Aareschwimmer. Wir gehen jetzt auf Bern. Hoffentlich beißt uns der Wels nicht in es den sei Fuß. in Solothurn gewesen, Bro. Nein, er ist nicht Nein, ist in Bern, Bro. Bern gewesen, Bro. Alter. Der kann ja nicht durchschwimmen. Es sei direkt dort in Bern. Es sei im Weiermannshaus passiert. Oh, In Badi, gell? das ist in Manzilli passiert, ja. Es sei der Fels. Der Fels Oh, ist ja, ich bin doch da legal fahren jetzt. Seit Ich wann? auch. Ich Seit auch. wann? Seit dem Anfang? Ja. Also mir hast du erzählt gestern, du bist illegal. Mir hast du, glaube ich, auch. Mir hast du gesagt, scheiß auf Tinder und so. Sind wir mit dem Auto gekommen? Ich habe keinen Beweis. Der ist jetzt doch kein Fuß ins ÖV. Doch! Der nicht, der hasst ÖV. Bro, fuck ÖV. Ich lebe da drin. Ich hasse ÖV. Ich hasse nicht gerne. Ich bin lieber mit dem Auto unterwegs. Clippt und an die Polizei Bern geschickt. Super, Flo, danke. Wirklich jetzt? Wie geil! Flo, du bist ein Arschloch. Du hast schon genug Geld. Also der Flo ist wirklich mühsam. Logic so fett am Schwarz fahren. Ja, ich glaube auch, ja. Nein, Sind willst du es Schlappe sehen? hier. Willst du es sehen? Bro, du bist eine Schlappe, du bist ein Riesasi. Was heisst jetzt das? In Bern macht das jeder so. Nein, aber nur Fuß, nicht damit so. Ah, ist das Assi? Mit Ja, das so ist ist Assi. Assi. Das ist Assi, ja. Scheiße, ja, das Oder, kann ich ja Jack? nicht machen. Ja. Mit diesen Finken da Schlappen, 2 Red Bull Gletschereis. Ja, also. Eins hat mir da der Messi abgegeben. Seid ihr heute schon gefahren? Weil ich von hier. Sind die heute schon gefahren? Ja, Bro, wir sind 5 Stunden gefahren oder so. Das ist völlige Vollfirma, wir sind schon ewig gefahren. Und jetzt fahren wir noch zum Zeitglocken führen, ich weiß nicht, wie lange das geht. So. Man muss schon sagen, Bern hat schon die Top. Mega. Sie sind alle chillig. Victoriaplatz. Sehr. Also meinst du das ernst? Nicht mehr mit dem Töffli unterwegs. Töffli haben wir parkiert für heute, das ist gegessen, das Ding. Das Thema ist gegessen mit dem Töffli. Das ist genau wie mein Tempo, so ein bisschen. Das ist chillen. Für dich ist geil. Die stehen auch alle erst am Dann, Red Bull, wieso hat er Thomas genommen und kein Buch oder so? Wir haben Thomas genommen, weil Red Bull hat uns Thomas zur Verfügung gestellt und ehrlich gesagt fahren die gut. Also, ich habe nichts auszusetzen, die fahren mega gut. Und die verschiedenen Marken checken gar nicht den Unterschied so richtig bei dem. Aber wer macht nicht gerne das? Für ihn ist schon Warten. Ah, ich mache aber beides. Für ihn ist schon Schlafen eine Qual. Schlafen ist eine Qual für ihn. 5 Stunden Pause gemacht. Stimmt nicht. Beim Schlafen, das ist so etwas Schönes. Am Morgen schon, am Abend nicht. Emre, was geht, moin Meister. Ich red ja Deutsch, du. Wieso nicht mehr mit dem Töffli? Ich glaube, wir fahren dann mit dem Töffli morgen wieder weiter. Morgen geht es Richtung Luzern. Aber wir haben ein mittelgroßes bis schweres Problem, weil 111 Kilometer steht auf dem Programm und heute haben wir 60 gemacht. Also das Doppelte von heute. Ja, der ist gut. Und wir sind jetzt schon absolut gekocht. Also ich bin gekocht. Du wärst die ganze Zeit, für dich wäre das gelogen. Der König fragt, ja, wo müssen einer da, wo anführt? Hey, ich mach's sofort. Aber du schreibst mir. Moin Emil, moin Lelu, moin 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 moin. Alles in meiner Beschäftigung, ich brauche etwas zu tun. So, jetzt gehen wir hier. Also, Bro, hör auf. Hast du gehört, was sie sich gerade beschwert hat? Es ist so warm da drin. Nein! Ah, ja, so. Größte. Gelbe noch? Ja, für uns war. Ist es im Camper? Also wie ist es? Kälter gewesen? Also das sage Das ich. ist richtig angenehm. Die grössten Feinde von der Töffli-Tour sind einmal die eigene Crew und der Chat. Ja, das Ohne bis die jetzt. wäre das wär wunderschön. Delay ist heute recht anstrengend gewesen. Ja, das wissen wir auch. Das mit dem Delay, ja, das müssen wir flicken heute Nacht. Das müssen wir noch flicken, ja. Was? Delay. Ah, ja. Ja, wie Machen wir, ja. Ja, etwa halbe Minute. Ja. Nee, Das wäre eigentlich eher das schnelle Hin- und Herfrage, ja, ist immer. Ja, ist check ich. Wie lange sind wir schon? Etwa 5,5 Stunden. 7,5 Stunden. 5,5. Oh, 5,5 Stunden. Was ist der Unterschied? Eine halbe Stunde wäre ein bisschen. Diego, was ist der Unterschied zwischen Halbstunde während Zeitglocke und die nächste während Zeitglocke? Einmal links und rechts. Wow! Welche Seite? Wo ist jetzt der Berg runter? Gänsehose. Oh mein Gott, ist das eine schöne Stadt. Ah, das ist aber noch die schönste Stadt in der Schweiz, Chat. Das ist meine Stadt. Und du musst nicht von hier. Du musst nicht wärmer. Ja, das ist meine Stadt. Im Berg kennen sie mich. Dann brüllt dich da. Die Brille vom Ent ist tough. Ja, der Balin hat eine gelbe Brille, ja. Bin ich so. Balin ist eine Legende. Ja, ich schwöre. Kannst du einem Praktikant sagen, ist ein geiler Sieg? Nein, das kann ich nicht sagen. Das wäre zu viele Komplimente auf einmal. Wer ist ein geiler Sieg? Weiß nicht. Ich rede. Wie lange fahren wir noch? Ja, Nicht mehr. lange, jetzt müssen wir aussteigen. Wo ist denn jetzt das Bett? Da ist das McDonalds, Jungs! Haben wir eh keine Zeit mehr. Aber sowieso so Aber du musst noch einen drucken. Bro, Bro, Wir sind gefangen! Wir sind gefangen! Oh. Nein, sind die müde noch. Aber weißt du, was ist das Problem? Aber es ist ultra schön, wenn du denkst. Der wäre jetzt, weißt du, geil. Der wäre jetzt, aber darf aber nicht hier, oder? Willst du da rein? Basel darf man. Ah, du. Wieder Oh mein Stucki, Gott. oder was? Ja. Hat denkt der Lo, Einmal schnell wieder Stucki. toter Stream, da mal kannst du mir Eier lecken, wirklich. So, Jetzt gut? Bro, die kennen mich in Bern, ich hab's euch gesagt. Ja, der kennt ihr dann. Eben, Bro, hast du gehört, was ich gesagt habe? Jeder kennt mich in Bern. Bern ist Hey, gut. ciao. Ciao. Mach's Freut gut. mich, ja. Hi, Linus. Yes, freut mich, dir mal zu sehen. Geil. Ach, ja. Spontan jetzt hier gewesen. Ob ich da am Weichen gesehen habe? Bro, das ist Bern, Bro, die Ja, das sind ist da ganz unten, normal Bro, die Bern, sind ja. unten. Das ist ganz normal, ja. Nachher, ja. Zuerst müssen wir da noch ein bisschen arbeiten und nachher gehen wir baden. Yes. Tipptopp, also. Ja, gell, Manzil ist nicht so zaff, gell? Es ist einfach hure voll, das ist nicht Schon voll, gell? Aber Manzil ist doch schön, Bro. Marzili! Es hat extra falsch, ich schwöre, macht's Es hat Bro, das ist nicht Rage, weil das ist Marzili tönt für mich nicht richtig. Marzili heisst es, nicht Manzili tönt doch besser. Bro, das ist, und, das heisst einfach nicht so. Bro, look, Manzili, einfach die Body ist so. Ist auch so viele Leute, gell? Es hat hure viele Leute, ja, das ist einfach das Bekannteste. Und der Dom ist eben dort. Ist der Dom schon dort? Ja, hoffentlich. Das weiß ich nicht, der ist immer dort. Ich sehe nur Insta-Stories von ihm. Jo, Leute, Ja, heute ist wieder immer dort, ja. Marzili. Er ist jeden Tag, hat einen Streak. Der ist immer dort, Ja, ja, der ist immer dort, das ist der Guy. Hey, also. Hey. Also, Bro. Ciao. Linus. Merci vielmals. Sieht man sich noch? Ja, vielleicht. Ciao, ciao. Oh, sonst gute Tour dann. Danke vielmals, danke. Kuss, Kuss, Bro. Ciao, ciao. Tschüss. Der Zyklop ist noch dort drüber, oder? Bro, schau, ich bin Bern, ich zeig dir, wo du bist. Wo ist der Benno her? Der am Telefon. Er ist am Telefonieren mit dem Hotel. Ja, der für morgen, macht das ist noch Social Media. wichtig. Weil wir's morgen wahrscheinlich nicht. Die Glocke geht da durch, hä? Ich bin da, ich höre zu. Aha. Ich höre zu, Die gell? die sind keine Berner, die wissen nicht, wo Also, durch. was ist jetzt das Problem? So, jetzt sind wir das schön da rein. Ah, jetzt läutet der wem an? Am Hotel. Vitznau. In Vitznau. Wegen? Weil dann, dass wir wahrscheinlich ein bisschen später sind. Als? 4. Da ist die Glocke, Bro. Wir müssen auf morgen eh noch in einer Massiv. Kannst gerne den Stream mal drauf tun, wunderschön. Da gehen wir jetzt rein. Ultra random Sidequest, aber da gehen wir jetzt rein. Alter! Oh, ja. ist die Glocke? Das ist sie ja schon. Jetzt sicher, ja. Ich habe sie fast verpasst, Bro. Siehst du die Glocke? Ja, aber jetzt geht sicher der Ding Wieso raus. gleisen denn die alle so? Komm mal. Jetzt geht sicher der Ding raus. Scheiße, Gott verdammt, ey. Was? Ah ja, mit denen unterwegs sein, ey. Nur Stress. Nur Stress, wirklich nur Stress. Ich habe graue Haare nach dieser Tour. Ja, was hast du für wieso ich keine habe? Du bist zu viel mit dem Fabian Silber. Jetzt Oh mein Gott, ich weiß nicht, what Achtung, is Bus. happening. What is happening? It's just ringing. It's just ringing. Aber sie läutet. Sie läutet. Boah, ich bin so Ja, also nervös wo? im Ich Fall. warte. Oh, bin ich nervös. Der Fabian ist nervös. Der Fabian ist nervös. Das hat vor allem so verschiedene Zifferblätter, oder? Aber Ja, wann I ist denn guess, jetzt, ja. Wann ist denn jetzt Zeit, dass die läutet? Jetzt? Hä, aber wieso sind es... Es muss jetzt etwas passieren. Schau mal da, so Berner Stadtheilige. Bro, es ist schon 16:01, da passiert nichts mehr. 16 Uhr. Ja, ab, Ich wollte sagen, da passiert wieso nichts sind all die Leute da? Schreibt uns in die Kommentare. Aufmerksamkeitsspanne weg. Wenn deine weg ist, ist der Zuschauer weg. mehr. Das ist noch ein gutes Leute, Indiz. wieso- Wann ist der Average Viewer stellt ab? Und was? Es ist 16:01. Die warten auf nichts. Ey, aber Ja, jetzt 4 und wir haben es voll geschafft. Das ist nicht schlecht. Das ist krass, hätte ich nicht gedacht. Wir sind gut zugefahren. Gigapünktlich, ja. Krass. Benno und der Marlin sind jetzt hinein. Aber wir müssen hier sein. Wo genau weiss der Benno? Ich glaube, wir sind richtig, sage ich. Ja, da ist wahrscheinlich der Eingang, sage ich. Ja, das könnte sehr gut sein. Ah, die Leute sind wirklich für nichts. Fibalo, moin. Minuten Sport. Ja, wenn wir am Eis ab da gewesen sind. Aber was macht denn die Zeitglocke? Also was ist so crazy an der Zeitglocke? Was macht die? Macht die einfach einen Ton oder was ist? Was Weiß ist es so, gar nicht. So krass. Nein, ich glaube, es kommt so ein Männchen raus da und es dreht so um oder so. Ah. Ich glaube, irgendetwas so. Was, kannst du mal erzählen? Nein, das erzählt der Dude dann. Ich weiß es aber Kannst nicht. du, kannst du in 10 Sekunden zusammenfassen? Ich glaub, At ChatGPT. Ich glaube, es kommt. Kannst du das auf Aufmerksamkeitsspanne von einem 14-Jährigen abbrechen? Ich kann es runterbrechen, schau, Okay. schau Fabian. Es kommt am Punkt ein Typ raus, macht eine Runde da und Nein. fertig. Und Wo? den haben wir verpasst. Den haben wir Da, verpasst. irgendwo da. Nicht ein Mensch. Nein, nicht ein Statue. Mensch. Ja. In Lausanne gibt es den Zeitrufer. Der tut echt noch in der Nacht Zeit rufen. Ein Mensch? Ja, ein echter Mensch. Das ist noch der letzte von der Schweiz. Was ist denn das für ein toter Job? Was sind das für Die Arbeitszeiten? Leute haben abgestimmt, dass sie das noch so Das ist wollen. crazy. Also das sind die totesten Arbeitszeiten in der Schweiz, sag ich. Ah ja. Das lässt niemand zu. Nein. Gen Z könnte Garantiert nicht mehr. nicht. Gen Z könnte nicht mehr im Fall. Bist du nicht auch Gen Z? Also 98. Nein, ich zähle mich Doch, mehr doch. als so Millennial. Nein, das ist. Also der ist ein Millennial. Logic, wie wär's mit der Runde Fangis? Hä, jetzt? Schreibt der Monkey. Aha, nein, ist gut, ist gut. Das ist gut. längt, das Ich längt. habe immer Flashbacks, wenn ich auf Bern komme, wegen dem Huren. Oh, der Benno macht wegen Krisen. dem Huren Projekt, Mann. Der Benno, das Krisentelefon. Oh, wir müssen auf dem Boden schlafen. Macht der halt schon 500 Jahre oder so. Ah, ist einfach so eine Tradition-Type-Shit. Ganz gut, nicht schlecht. Sind Aber 500 nervt Jahre. das Die nicht? Leute wissen, die Leute Du hast nachher wissen Bescheid. Fenster offen, nachher schreit irgend so einer in der Nacht. Ja. 2 Uhr morgen. So Französisch, das ist Französisch. 2 Uhr C'est demi- in the night. 2 Uhr du matin. Matin ist am Mittag. Morgen. Aha. Mathe. Gut, eben. Bro, der ist Ah, eben. Französisch, Bro, der ist Französisch, Bro. Kann man nichts sagen. Also. Oh, da wird diskutiert. Oh Chat, ja, Chat, da Chat. ist- Da wird, also, wenn der Ben am Telefon wieso ist, hat er- ist nie gut. Oder vielleicht läutet Nie er am gut. Zeitglöckler an, weißt du? Also, wenn der am Telefon ist, ist nie etwas. Wenn der Ben am Telefon ist, ist wirklich Das ist wirklich nicht gut. Das muss man sich merken. Schau, jetzt stehen sie schon wieder. Aha, das ist einfach. Der Praktikant, ich kann Ihnen alle Texte Ich habe das Red Bull getrunken. Red Bull inhaliert. Red Bull. Das ist ja wirklich ein toter Job. Oder ein Viertel ab fünf. Ja, wirklich. Hello. Ah, für die Tour, oder? Ah, Michel. Michu, ja, genau. Michu. Freut mich auch, du Fabian. bist der Fabian. Fabian, Praktikant. Hello. Genau, ja. Ich bin der Diego. Hey Diego, Ciao, Michu. freut mich, ciao zusammen. Hey, Salut. Tipptopp, tipptopp. Danke dir, Jetzt Michel. habe ich vorhin ja gerade schnell geschaut, wo ihr seid im Livestream. Ja. Ich habe abgefahren und das ist der Benno seid ihr. Der Benno, ja, das ist der ja, Chef von genau. der Er ist da Telefon. gerade am Chef. Krisensitzung Ja. Aber wir sind ja Ah, alle schon zusammen angerufen und unter das Gefühl gehabt, ich sei noch nicht da. Nein. Jetzt nicht mit dir am Nein, der ist Komm, jetzt sonst noch ausschliessen. irgendetwas am. Schau, vorne, also die Touristen, die warten ja immer so lange. Also die Touristen, die haben jetzt um 16.01 Uhr, auf was haben die gewartet? Die haben aber noch geschaut, aber sie haben 16.00 Uhr noch verpasst, Die oder? haben es verpasst, ja. Aber es ist so, es ist immer 4 Minuten vor der vollen Stunde geht's los mit Ah, was? dem Gückel, der kräht. Der, Was? Genau, der tut uns erzählen, quasi, die Leute, Stunde ist jetzt dann vorbei, 4 Minuten vorher, dann eine Minute später, tut der Narr sozusagen, weil der hat ja die Narrenfreiheit, oder? Der tut jede Stunde Nein! 3 Minuten zu früh seine Glöckchen läuten. Aha. Er hat Narrenfreiheit und er liebt der Kronos, der Gott vor Zeit, zu ärgern damit. Weil jeden Tag, weißt du, er macht dann noch so mit dem Scheichen so, nee. Alles automatisiert. Alles automatisiert. Wir gehen dann rein, gehen schauen. Das Uhrwerk ist in 4 Jahren 500-jährig. Also das ist richtig. Ja, Jetzt das sind wir ist. 4 Jahre zu früh. Seit 4 Jahren zu früh. Wir kommen in 4 Jahren noch. Fast 500 Und wenn Jahre es noch würde dampfen, wäre es Steampunk, oder? Ja, shit. Ja, eben, und nachher geht es quasi zusammen mit der Bärenparade los. Ja. Und nachher kommt noch einmal der Gückel, der kräht, der tut uns noch einmal sagen, die Stunde ist jetzt gleich vorbei. Zur vollen Stunde tut nachher der Kronos seine Sanduhr drehen, tut das Zepter in den Schlägen synchron mitbewegen von der Uhr und gleichzeitig tut der Löwe, das ist das Wappentier von den Zähringer, tut schauen, dass der Kronos kein Mist baut, weißt du? Tut ihn quasi supervisen, tut schauen, dass er da dass nicht, da dass nichts irgendwie falsch geht. Ein Und die riesen Zähringer waren die Familie, gewesen, die die Stadt Bern, Thun, Burgdorf, Freiburg, Murten, Freiburg, ja und so weiter. Ja, so die noch der unnötige Rest. Ja. Und ja, Bern war mal eine deutsche Stadt gewesen. Wann? Bis 1218 steht es gerade da vorne, ich weiß nicht, ob ihr schon habt gesehen, ist eine kleine Geschichts... Die Deutschen, hä? Timeline. Ja, der Bauer vom zweiten Uhrwerk, der da drin ist, war schon ein Deutscher gewesen. Also, Okay, und wie ist es dann von Deutsch auf RUR gekommen? Das ist eine lange Geschichte. Unser Dialekt ist ja ein mittelhochdeutscher Dialekt. Bist du schon mal zu München gewesen? Ja, bin ich mal gewesen, ja. Bist du schon mal in München gewesen und fei besoffen gewesen? Ja, also. Das Bern sagt schon, hey, bist fei besoffen. Ah, Also schau es hat immer noch so unsere. Es hat so immer ein bisschen noch Mischung, so, ursprünglich haben wir viel von unserer Sprache. Okay. Haben wir ein bisschen abgeschaut, weißt du so. Genau. Also, würden wir jetzt losgehen? Ist schon, Wir würden jetzt also, reingehen. wir sind da, ah, okay. Ja, wir sind Joey bei der Michelle. Sally, hi, freut mich, freut mich. Ja, hey Leute, wir gehen rein. Können wir noch schnell ein Intro machen für meinen Kanal? Ja. 30 Sekunden. Ja, ist gut. Der Fabian muss jetzt noch den Clip wiederfinden. Entschuldigung? Der Kameramann soll die Uhr zeigen, Bro. Genau, wie wir schon aussehen. Das rechts ist rechts. Kann ich sagen, dass jemand Das rechte Ding hat drin. Also mit dem Mannöckel. Die speziellste Zeitglockentour, die Ja, du kannst zum Beispiel sagen, als Intro, hier stehen wir vor der ersten Smartwatch. Oh! Das ist, Wow! Die ist richtig smart, hä? Okay, und die erste Smartwatch, der ist, Also, ich bin jetzt Wir sind in Bern vor dem Zeitglocken und wir bekommen jetzt eine Tour von Mischu. Also Mischu jetzt schon absolute Legende, muss ich sagen. Oh, der Fabian killt mich jedes Mal. Ich kann mich noch nicht dran gewöhnen. Genau, ja, hey, kommt mit, ich zeige euch jetzt kurz, wie die Zeitglocke, oder kurz, wie die Zeitglocke so aussieht. Wir gehen jetzt rein, wir gehen rauf, geniessen die Aussicht, gehen dann in die Uhrenkammer und werden mal sehen, was das Teil heute immer noch alles leistet. Es ist in vierjährigen. Also das ist so richtig, so ein richtiger Berner Dialekt. Mischu, oder? Mischu. Der hat so einen geilen Berner Dialekt. So einen, Also jetzt müssen wir aber rein, hä? Let's go. Oh, schau! Benno, du musst da draufheben. Oder ihr die Jungs packen das. Hey, was ist Maelo? Wir laufen jetzt voll in ein Schloss rein. Wir müssen jetzt mal schauen, ob das Internet Firma wird oder nicht. Ah, Chad, ja, es kann sein, dass das Internet jetzt abkackt wegen. Wenn wir einfach knallhart in ein altes Gebäude reinlaufen. Aber wir schauen mal. Ja, literally in einen Bunker rein, basically. Ja. Ja, aber es wir könnte schauen mal. sein, dass die Verbindung abkackt, ja. Wir schauen dann. Genau. Wie sonst der Hüter des Zeitglockenturms. Genau, der Oh, das ist Hüter krass. der Zeit. Genau. Oh, gehen wir rein, ja? Ich bin da vorne. Okay, jetzt schauen wir mal, ja. Kann jemand schauen, am Schluss, wer der Letzte, der reingeht, dass der Tür zutut, nicht, dass wir dann die halbe Stadt drin haben. Nein, das ist gut, das ist gut. Also der Letzte, ja. Silvan! Top. Also wir gehen jetzt rein, vielleicht ist das Internet gekracht. Er muss noch eine Story machen, ja. Du weißt das nicht. Wirklich? Ja. Sonst kommt der Benno dann. Wir sind einfach Also, zu früh. Ah, ja. Aber es hat noch andere. Weißt du, wenn ihr schnell wartet, Wir können noch ein ich bisschen schnell warten, rauf schauen. Ja. Und dann kann ich schnell ansagen, dass wir nur durchlaufen. Weißt du, dann spielt es für die anderen keine Rolle. Ah, ja, tipptopp. Ja. Mischu, du machst dein Ding. Du machst dein Ding. Was machst du? Bro, Mischu, absolute Legende. Also, Mischu hat gemeint, wir müssen noch kurz warten. Richtig cooler Typ generell, ja wirklich ein mega geiler Typ. Also, Genau. Ja, aber er hat schon angemeldet, der drin ist, dass noch Führung ist. Aber in dem Fall müssen wir schnell warten. Ja. Ist noch eine Führung am Laufen, oder? Ja, ist jetzt noch gerade eine am Laufen. Ah, kein Problem. Und ich habe ehrlich gesagt gar nicht so viel Zeit geschaut, weil ja, jetzt gesehen, es ist erst 10 Uhr. Ja. Wir sind alle so viel zu früh gewesen. Das ist schon gut, dann warten wir schnell. Ich weiss es nicht, laufen wir immer noch weiter, oder ist, Nein, das ist schon die, ja. Aha, aber okay. auf die Viertelabfahrt, oder? Ja, auf die Viertel Ah, ja, Also ja. ich gehe einfach Viertel ab rein und dann muss der andere draussen sein. Ist gut. Kannst du noch mal schnell für ein Video erklären, wie vorne was war? Und wir können auch so überstehen. Tipptopp, also Chat. Also nur was das alles bedeutet. So. Ja, jetzt sind wir jetzt full in Bern. Ich muss noch, der Ben hat gesagt, ich muss noch eine Story machen. Ey, im Fall, der Benno schießt uns zusammen, wenn man keine Stories macht. Darum, ich habe jetzt gerade schon mal eine erledigt. Du, ich muss auch noch eine machen, oder was? Ja, Minimum. Sonst kommt er dann 2, 3, 4, Also 5. so, ich bin so jede Woche in Bern und muss eine Story machen vom Zeitglocken. Ja. Ich wohne basically hier. Ja. Ist Okay. egal, Bro. Ist egal. Okay. Aber drin bist du noch nie gewesen, oder? Noch nie, nein. Eben. Nein. Ich laufe von hier auch immer ehrlich straight up dran. Das ist kein echter Berner. Ja. Jedes Mal, wenn ich in Bern bin, ich komme als allererstes an, du beeinträchtigt. Ich so, wow, so schön. Beeinträchtigt so ist ein powerful. schönes Wort, ja. Ja, sicher, ja. Und, Das ist kein Deutsch, Bro. Das ist kein Deutsch. Bro, schau, die sind auch aware und so, das ist auch kein Deutsch. Also, die sind ja in Bern. Maelo, Maelo! Nein, du musst nicht auch meinen Namen sagen, es ist schon recht. Das ist schon gut. Das ist schon recht, gell? Ja. Du. Das hätte er gar nicht gern, Chat. Wenn man so ihm sagt. Ja. Ja, Unbedingt. sicher, ja. Soll ich eins machen? Ah, ja. Wie ist wieder? Kennt ihr auch? Benjamin. Der Benny. Ja, ich kenne euch mit Mechor. Ja, ich und der Mechor sind close, ja. Ja. Machen wir das Foto? Ja. Ja. Safe, der geht doch hier. Der geht wahrscheinlich besser. Also schickst du mir. Hast du nicht Foto? Darf der Benny auch drauf? Ja, Benny auch. Ja, logisch. Ja, eben. Alle, oder? Ja. Aha. Ja, was haben wir so hier? Soll ich jetzt schnell ein Foto von ihm machen? Was das? Wer noch? Ist das okay bei dir? Ich möchte schon ein bisschen Magen auf dem Bild. Mach nochmal. Bisschen Jawline zeigen und so. Das ist ein längerer Arm, ja. Ja. So lang? Mit Jawline, Bro. Wichtig, Bro, wichtig, der Jawline. Okay, easy. Ist drauf sein. Ciao, ciao. Also Jungs, macht's gut. Peace out. Ja, klar, ja, sicher. Der ist jetzt gerade nicht da, nein. Ah, Jetzt ist er gerade nicht da, nein. Top, okay. Ciao, merci. Tschüss. Tipptopp, perfekt. Ciao, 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 ciao. Sorry, könnt ihr auch noch Ja, sicher, ja, können wir machen, ja. Für das wird ich ja bezahlt, oder? Ich mache einfach ein paar Fotos, hä? Tipptopp, perfekt. Ciao, zusammen. Tschüss. Plus noch ein Selfie müssen wir. Jetzt wirklich soll er machen. Jetzt soll er machen, ja, einfach. Einfach noch schnell noch, oben ist. dass mein Hässliche sieht. Wahrscheinlich wird das gerade gelöscht. Bro, und ich Instantly gelöscht. Auf jedem Bild sehe ich so aus mit dem Ding, mit dem Bag. Aber vor allem, du machst auf jedem Bild die gleiche Pose. Ja, ich weiß. Das ist mir aufgefallen. Das ist mir egal. Das ist einfach, ich bin einfach locked in. Nein, so gemacht, so. Der auch, ja. Aber der ist so der. Nein, das ist auf den Der ist so der. Insta-Stories. Ja, eben, ja. Ja, Jungs, ja. lass uns eine Story machen. So. Ja. Kannst du ganz kurz mal die Kamera heben? Ist das etwas Problem, oder wie? Nein. Bei welcher Seeseite Bro, weißt, gehen die eigentlich- von Rappi nach Zürich? Goldküste, ja. Gold Coast. Aber wieso fragt ihr das jetzt? Jungs, Literally Goldküste x müssen wir ein Tage. bisschen. Oh, Sally! Scheiße, Mann! Dörfli Bub! Du weißt nicht, wie lange ich dich verfolgt habe. Oh! Nein, oh. ernsthaft nicht. Wieso? Ich bin von Italien daher gekommen. Von Italien? Jetzt, oder was? So den ganzen Tag. Du bist von Italien? Ja, ich bin um Lago Maggiore Was? gegangen. Da, so, ich bin gestern schon gegangen. Dann habe ich übernachtet im Hotel. Jetzt bin ich wieder hergekommen. Du bist von Italien Psycho. hergefahren? Ja. Nein, jetzt ehrlich. Ja, ernsthaft. Also du bist mit Abstand der längste jetzt, wo Nein, also mit der wirklich? längsten Distanz. Mit dem Töffel von Italien aufgebrochen. Ja. Wie viel fährt das? Kannst du das? Ein bisschen mehr. Okay, egal. Ja, alles lange schon, lange schon. Okay. Okay, Aber bist ja. du in der Ferien dort unten, oder was? Also nein, ich Du wohnst da unten? So wie dir jetzt macht. Da Ah, definitiv. du, Dörfli-Tour. Krass. Und jetzt ist deine Tour fertig. Jetzt bist du wieder. Bis Burgdorf, nein, ist fertig. Ah, Burgdorf, ja, Burgdorf. Okay, geil. Shit, man, Legende, Alter, von Was eine fucking Legende, Italien. Krass. shit. Crazy. Ich dachte, ja, dann, also erst auf dem Weg her gesehen, dass ihr die Tour macht. Ich hab's vorhin Ah, gecheckt. ja. X Clips und Zeugs. Ja. Ja, wir sind ein bisschen am Spam. Ja. Shit, man. Also, das war schon teuer. Absolute Legende, ey. Schon Mach's gute gut. Einfahrt, gell? Ja, wirklich. Ja, ciao, ja, ciao. Shit, ey, Legende. Weißt du, wo der gekommen ist? Hat jetzt ein Von Foto Italien ist der gekommen. Nicht nur das Shirt. Hat das Foto gemacht? Er sagt bis morgen, Jungs. Er kommt, glaube ich, morgen noch mit. Ich glaube, der kommt morgen noch mit. Nein, der geht jetzt doch nochmal auf Italien und wieder zurück. Ja, ich glaube ja, auch, ja. Fix. Also hast du jetzt deinen Teil gemacht? Alles, sure, alles illegal. Super. Also ja, fahrt genug. Sorry, ich bin vorhin kurz zu früh gewesen, gell? Das kennen natürlich alle wieder. Ja, ich weiß, mit meiner Im Töffli. Schau mal, die Berner sind so nett zueinander. Ey. Ich würde sagen, dann gehen wir jetzt rein. Ja. Yes. Und eben der Letzte schauen, dass die Tür zu ist, nicht, dass wir nachher zu viele Leute haben. Tipptopp machen wir ja. Ja, wir schauen jetzt kurz, ob der Stream da bleibt oder ob. Jetzt schauen wir, ob das Internet Ich glaube bleibt oder schon, nicht. oder? Nein, es ist ein Sind das so Bunker halt. dicke Wände? Ja. Ja, alles relativ dick, ja. Ja, schauen wir mal, ob das hat, das Internet da innen. Wow, aber das ist krass. Das ist wie Das ist wie so im Mittelalter. Das ist Mittelalter, das ist Mittelalter hier. Das ist wirklich fast genauso wie die Kathedrale zu Fribourg. Ja, Fribourg. es ist. Das haben die gleichen Baunamen. Es hat immer eine Handschrift, die ähnlich ist. Und schau mal, früher ist es so geil. Früher, Du für die Stadt Bern hast gearbeitet, du hast gechiselt quasi. Ja. Du hast da hier die Steinarbeiten gemacht, Ja. du hast am Schluss für das Zahlen, das die Stadt hat gewusst, aha, also der YDH hat auch diesen Teil von diesem Gebäude gemacht und dann bist du so gezahlt worden. Hast du das nicht auch können faken irgendwie? Ja, das ist sicher auch gemacht. Eben, ja, also das wäre mein erster Gedanke, ja. Das ist, Oh, da haben wir noch einen Chillraum. Na ja, ist doch wieder Material, das ist das. Geil. Cool. Gell, das ist geil. Ja, das ist cool. Ist ein bisschen kühler da drin zum Glück. Das auch, ja. Ja, ich glaube, wenn wir nicht oben sind und die Fenster aufmachen, Oh, ja. ist es schön kühl. Also wenn die Luft einigermaßen kühl ist. Ja, Leute, ins Fitness. Woo! Ja, hä? Das ist ein bisschen... Schön, Ankunft. Wow, jetzt sind wir da. Wow. Sind wir jetzt in der Smartwatch drin? Noch nicht, die ist unter uns. Die ist hier. Also. Das ist hier, in diesem Raum innen ist quasi die Smartwatch. Aber die Smartwatch ist natürlich ein weiter Begriff. Wenn du hier mal auffilmst, siehst du 5 Steine. Weißt du? 5 Runen. Oh, ja. Nicht ganz, nicht ganz. 5 Steine insgesamt haben die 400 Kilo Gewicht. Für jeden Teil von der Uhr ist ein Stein. Die werden auf Hang aufgezogen. Jeden Tag kommt ein Zeitglockenrichter oder wir haben auch eine Zeitglockenrichterin. Die müssen hier sein, plus minus immer zur gleichen Zeit und die Steine hier aufziehen. Das ist echt nichts anderes als so ein, weißt, ein Gupperzeitchen, aber einfach in mega, mega gross. Crazy. Einfach in Shrek-mässig. Ja, stimmt. Weißt du. Genau, also hier sind wir auch im ehemaligen Lagerraum von früher. Du kannst dir vorstellen, früher war es hier nicht zu gewesen. Die Mauern sind 2 bis 2,5 Meter dick. Man sieht, die Idee war auch einmal, komm, wir sammeln einfach alle Steine und bringen sie hierher und uns aufeinander stapeln und schauen, ob wir einen Turm herbringen. Sie haben es geschafft. Also, Geil! Ist schon recht. Ich nehme nicht an, dass es genau so war, aber es kommt mir, weißt, so vor. Nachher siehst du 3 Sorten. Also, wir haben Tuffstein, Kieselstein und Sandstein. Genau. Und ich würde sagen, wir gehen jetzt rauf. Wir gehen jetzt schnell ganz rauf und machen die Fenster auf, dass ihr auf beiden Seiten die wunderschöne Sicht habt. Vor allem zum einen seht ihr zum Bundeshaus von der einen Seite und auf die andere Seite siehst du. So nice. Genau. Wie ist das? Hat es da einen Lift? Lift? Lift ist eine ganz interessante Frage. Wir dürfen hier und auch in der Gründerstadt in den Häusern keine Lifte bauen, nicht mal einen Stuhllift. Die konstante leichte Erschütterung würde die mittelalterliche Bausubstanz irgendwann zum Einsturz bringen. Oh, okay. Crazy. Das wollen wir natürlich nicht. Okay, ja. Nein. Das wollen wir nicht, ausser du weißt. Alles für den Fortschritt. Also, okay. Das ist schon geil. Ja, jetzt müssen wir noch einen, dann noch einen, dann noch einen, dann sind wir so. Ah, ja. Das können wir dann machen. Alles gut. Das ist nicht so... Nein. Weißt du, ob bei der Arte Krach oder nicht? Vorne war es gut im Zwischengang. Ah, geil. Ich schaue manchmal ein bisschen. Geht's mit Laufen? Ja. Jungs, einfach ab hier wird es nicht hoch, wenn ich so schaue. Ja, aber wir sind ja flach und so. Ja. Wir sind ja. Flach, es hat einfach eine historische kleine Stange als Sicherung. Also weißt du, es ist nichts. Okay. Es ist nichts Prison Break ähnlich. Also weißt du, dass du Ja, also. rausgehen. Du, wenn komm, schau mal, geh mal vorsichtig rauf. Ich komm mal mit. Ich komm mal. Und dann schaust du noch. Und hier schau, dass du nicht stolperst. Ja, keine Angst. Ich nicht. Aber wieso haben wir jeden Tag etwas mit Höhe? Ja. Ben hat das extra gebucht. Also Sachen mit Höhe. Vor allem gestern mit dem Uhren Bändli. Oh, nein. Scheiße, Bro. Ja. Ja. Geht erstaunlich gut. Ah, okay, nein, das geht. Das geht. Ja, super. Eben, es ist einfach die einzige Stange, die du kannst haben. Ja. Aber es ist schön, schön frisch. Ja. Weißt du, ich gehe schnell runter, dann könnt ihr rauf. So 3, 4 auf das Mal ist okay. Oh mein Gott. Von ich noch, ja. Ist hoch, ja. Kann ich schnell durch? Ja, Entschuldigung, Entschuldigung. Mach gut. Ja. Eben so 3, 4 Leute auf das Mal und dann könnt ihr automatisch. Ja. Jetzt müssen wir noch Insta-Story. Jetzt sind wir hier oben im Zeitglocken. So, hier oben. Hier oben sind eben nur richtige Berner. Gell? Sehen wir beides so ein bisschen Hintergrund und Vordergrund? Ja, so ein bisschen, oder? So, entweder bist du. Ja, overblown. Guys, top of the Zeitglocke. Da oben sind nur richtige Let me Berner. show you. Only the real Berners are up here. AKA, nein, ich bin Freiburger. Yeah. Fribourg, I don't know. But Bern, best city in Switzerland. So, gehen wir wieder runter. Mal was rausfilmen. Wir haben's. It's the real shit. Ich weiß nicht, ob ich das sagen Entschuldigung. Doch, doch. Du darfst nicht, du darfst sagen, was du willst. Fast ein Kilo. Soll ich helfen? Was? Soll ich helfen? Ich glaube, es geht. Das ist nur. Zuerst gibt's noch, wenn du raufgehst, das ist right away. Aber was leider nicht mehr, ist der Paternoster. Der Paternoster. Nein, Wir haben das den mal noch gefilmt im Bayard. Das war früher der Wasche und das war ein Laden, wo der Paternoster hatte. Ja, der Bayard hat es ja noch gehabt. Der Bayard, aber ich glaube nicht mehr im Betrieb. Nein, jetzt nicht mehr. Jetzt nicht mehr. Amol, wir haben es vor 2, 3 Jahren noch gebraucht. Also, Ah, sind's wirklich? gefilmt, ja. Ja. Als wir sind früher als Kind sind wir immer in Wasche gegangen. Und dann war fast Mutprobe, traust du dich, das unten durchfahren? Ja, das war immer das Riesending. So. Ja. Eine riesen Szene. Erlebnis pur. 3 Tage nicht mehr geschlafen, weißt du so. Also, das ist crazy. Wenn du denkst, fast ein Kilo Gold. Wow! Ja! Mega! Wir können schon schnell eine Leiter organisieren, weil genug wären wir, weißt du, 3 lenken ab und 4 Nein, safe. Geil, das ist geil. Hier ist das Münster, das ist übrigens die grösste, das höchste Gebäude in der Stadt Bern und die grösste Kirche in der Schweiz. Oh. Das Münster ist 100 Meter und 60 cm hoch. Warum die 60 cm? Angeblich hat man die Fugen vergessen mitzuzählen. Aber gell, Angeblich. Ja. ich bin nicht dabei gewesen. Ja, ich auch nicht. Bist du da oben gewesen, Moritz, wegen dem Stream? Dort noch nicht. Bist du da oben gewesen? Wo geht's denn da drauf? Hier würde es zum Hans vom Kamm gehen. Oh, jetzt. Chat, hier oben ist das Bundeshaus. Super schöne Aussicht. Jetzt aber kracht's. Ui. Schön. Ja. Cinema. Absolutes Schweizer Cinema. Da hinten. Bundeshaus, schönes Gegenlicht. Katastrophe gegen Lied. Ja, das ist das Schlimmste. Da unten Burn. Da oben kommen nur ganz ausgewählte Menschen. Das ist ein Heiligtum, das nur der Kaiser von Bern rauflässt. Platz. Ja, nicht schlecht. Das ist krass. Das ist schon geil da oben. Weil da unten laufst du mega viel rum. Und jetzt bist du einfach da oben, ja. Du denkst gar nicht, dass du da raufkommst. Aha. Lass dich mit Platz. Schaffst du es da aber, Moritz? Ich glaube schon, ja. Ah, gehst du auch wieder runter? Ja, ich gehe. Das ist mir alles ein bisschen zu. Oh. Das andere ist, jetzt könnt ihr noch vorstellen, die Schweine Und dann haben wir natürlich ganz viel Rauch. Das hätte ich nicht gern. Das hätte ich nicht gern. Ich nehme an, die Insekten, die haben versucht, hier irgendwo ihr Zuhause irgendwo reinzuschlagen, aber nach dem Rauch. Sie haben auch nach 3 Tagen so heftigste Depressionen gehabt, dass sie nicht... Wir gehen jetzt nicht näher darauf ein. Also. Ausgerechnet worden. Ja. Aber so etwas von ausgerechnet. Ich gehe. Seid ihr alle schon bei beiden Orten gewesen? Ja. Soll ich wieder Jawohl. zutun? Okay, also. Ah. Der Mischer muss jetzt auch noch schnell schauen, ob alles beim Alten ist. Zutun. Ja, dass vor allem keine Tauben oder Fledermäuse reinfliegen. Das ist eben auch noch so. Das wäre mal cool. Oh ja. Weil wenn du siehst, an der Seite haben wir überall zusätzlich auch noch so Gitter müssen her tun. Ah, Aber ab und zu schafft es immer wieder eine Taube oder manchmal schon eine Fledermaus. Wir haben vor so der Angry Level very high. So. Also machen wir da noch schnell zu. Gut. Top. Das Loch zu, oder? Schon crazy. Crazy, crazy. Dann gehen wir doch noch schalten. Hä? Wenn wir mal offen einheizen. Genau. Oh ja, das wäre super jetzt noch. Ja, eben, und hier rauf können wir nicht. Ich weiß nicht, ob schon alle haben gehört, aber das ist nur, wenn du den Schlüssel hast. Das ist für... Ah, wirklich? Ich bin zu wenig wichtig. Nein, Ja, so. Spaß, Spaß. Nein. Er ist Bundesrat. Mischa, das ist heimlich, quasi genau, heimlich. Dort oben ist, also hier oben ist, auf diesem Boden hier jetzt irgendwie Sack Vogelfutter. Ah, schau, jetzt kannst du schnell rüber. Was ist denn jetzt? Oh, jetzt hat sich's- bewegen sich die Seile. Genau, jetzt haben sich die Seile bewegt jedes Mal. Wer hat denn das jetzt gezogen? Das ist alles automatisch. Wir gehen dann runter in die Uhrenkammer schauen und dort sehen wir dann The Miracle. Genau. So. Also, Mischa jetzt gehen wir erzählt noch so schön. Ja, wirklich. Ja. Es ist trainiert auf Kamera, Mann. Ich Kann sag's er dir. uns zum Einschlafen? Also nicht jetzt zum Einschlafen. Das habe ich im Fall schon gehört. Wenn es meine Stimme ist, das habe ich schon einmal gehört, dass man mich als zum Einschlafen fragt. Eben, ja. Ich kann mir irgendetwas erzählen. Also, Mischa, du kommst sicher gut mit der Frau an mit dieser Stimme, nicht? Ja, kommt drauf an, was ich sage, gell? Ja, das kommt auch noch dazu. Das stimmt. Hier nur noch ganz kurz noch schnell. Ich kann mir vorstellen, die Leute, die hier gearbeitet haben früher oder die so ein bisschen haben müssen zum Turm schauen, die waren mega privilegiert gewesen, super privilegiert, weil du hast nicht nur eine riesige Küche gehabt, das war der Kochherd gewesen, da hast du eine halbe Sau oder eine ganze Geiss oder ein Schaf können machen. Hier ist so ziemlich, siehst du noch so Ruß? Ja, genau, Ruß. Wow, jetzt fett von diesen vier, keine Ahnung. Auf jeden Fall hat man hier also richtig gut können kochen. Es war also ein privilegierter Job gewesen, und eben gekommen hast hier, da bist du gut dabei gewesen. Die Glut, die übrig geblieben ist, die hat man dann durch die Schiebetür hier rüber geschaufelt. Jetzt können wir da schnell rein. Achtung, das ist ein bisschen wackelig, gell? Die letzte Instandstellung ist auch irgendwie 1791 oder so. Ja, ist ja noch nicht so lange her, ne? Da drin ist manchmal ein bisschen wackelig, Leute. Die letzte Instandsetzung war 1791. Vermutlich! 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 Nein, das vermutlich, das ist. Das lässt er raus. Das lässt er raus. Das nehme ich dir 1:1 ab. Super. Also hier könnt ihr euch vorstellen, hier war so das Räumchen gewesen, wo man vor dem Arbeiten ist man hergekommen, dann hat man sich umgezogen, seine privaten Kleider hat man wahrscheinlich da drin getan und dann hat man hier wahrscheinlich die Sachen rausgenommen zum Arbeiten. Aber die Stadt Bern hat richtig viel Geld ausgegeben, für das hier wirklich gut zu machen und man hat also anständige Ofen hergestellt. Die Schlösser sind so gut, dass sie heute noch funktionieren, als wären sie erst gestern installiert worden. Das Gleiche ist da hinten auch noch. Smart Lock, genau, das ist so, hier ist auch noch. Krass. Ich nehme an, das ist auch eine Snackbar. Ist da eine Wohnung, oder? oder? Aber wie ist das? Ist das eine Wohnung? Hier hat man dann, also hier ist im Prinzip, man kann sich vorstellen, hier war auch noch mal ein Bett gewesen, hier auch, wo du hast können schlafen über Nacht. Smart Locks, die funktionieren sogar. Du hast müssen über Nacht übernachten. Und, genau, du kannst im Fall, wenn du ganz vorsichtig bist, ich bitte nicht drauflehnen. Oder sonst machst du mich schon besser. Kannst du moderieren werden? Genau, eben, und Was machen wir mit der Kamera? Aber ich das Mic. Ja. Und wie ihr seht, hat man früher so gut gearbeitet, man hat also ordentlich Geld ausgegeben, dass man hier wirklich etwas hat gebaut, das für die Ewigkeit längt. Schau mal, das Schloss ist so gut gemacht, dass es heute immer noch genau so funktioniert. Nach 500 Jahren? Ja, das ist so 250, 270-jährig gut. Das ist relativ neuer hier. Auch die Öfen sind ein bisschen neueren Datums, die sind relativ einfach gemacht in den Schlössern, sind sicher schon in einem Schloss gewesen, hat die ganz dicken Teile mit schönen Verzierungen, mit Bemalungen von Alltagssituationen da auf der Kachel. Aber hier hat es einfach müssen funktionieren, es hat einfach müssen nützen. Also vielleicht ist man noch erst drauf gehockt hier und hat noch irgendwie Brief gehabt, ja, Friedel, was machen wir heute? Ja, keine Ahnung, Kleusel, wir schauen mal, was ausfällt und dann tun wir dann halt den Ring über, keine Ahnung, irgendwie so. Auf jeden Fall hat man hier Sehe ich, ja, sehe ich, ja. Genau. Und die Lichtquelle ist wie jetzt, ist eine einzige Lichtquelle hier gewesen, und zwar eine Kerze, das könnt ihr euch vorstellen. Nicht LED. Noch nicht LED, das ist noch gerade ein bisschen weit weg in der Zeitlinie gewesen. Da ist die Ermordung von Kennedy noch dazwischen gewesen. Oh nein, da. Oh. Sorry. Nein, hier haben wir also eine Nische gehabt, wo man Kerzen hat müssen her tun. Ihr könnt euch vorstellen, dass wenn der Ofen kalt war, dass die Kerzen natürlich nicht einfach drauf können stellen konnten. Sonst hast du schnell den Arbeitsplatz abgebrannt. Oh ja. Weißt du, ich kann mir so vorstellen, so ein Jobinterview ist auch so gelaufen, so, ja, hallo, hallo, und wie geht's? Ja, ein bisschen nervös wegen dem Jobinterview. Ja, könnt ihr eine Kerze handeln? Ja, kann ich, alles ist gut, ihr habt den Job. Ah, Das ist okay, essentiell ja. wichtig gewesen, dass man wirklich Dass man nicht das Zeug abfackelt. Richtig, und da hat man es immer hier müssen her tun. Das ist crazy. Genau. Und hier ist eine alte, oh, jetzt muss ich schnell. So eine Fresse. Das Fragment von 1467 bis etwa 83. Und das Lustige ist, früher hat man schon gerne Sachen eingeritzt in die Wände. Der letzte Eintrag ist von einem DK 1706 irgendetwas. Also man hat früher schon gerne seine Initialen irgendwo. Schon lustig. So Graffi, weißt du, so. Oder ein Tag. Graffiti. Graffiti. Schon früher als das gegeben, hm? Ja, dann machst du oder Ja, in der Monte, gell? Nein, ich mache keine so Sachen nicht. Ja, das haben wir schon. Die grössten sind 120 Kilo. Und die kleinsten, die sind auch ein bisschen neuer, die sehen ein bisschen neuer aus. Der ist also richtig alt hier. Die sind 55 Kilo. Also relativ schweres Teil. Jetzt gehen wir noch runter und nachher haben wir noch schnell so kleine Modelle, wo wir die Entwicklung sehen. Interessant, ja. Vom Turm, das ist auch noch interessant. Nice, ja. Ich weiß nicht, ob eure Aufmerksamkeitsspanne von euch faulen Säcken schlecht ist, aber ich finde es mega spannend. Ja, Bro, die TikTok Brainstorm Stream. Ich bin aber auch 30, für mich ist das jetzt richtig. Ja, richtig. Schwammerlinge? Schwammerlinge, ja. Schwammerlinge, Menschen. Hier ist eigentlich die Splittung von der Blätter. Hier ist das Astrolabium, das ist die Smartwatch, die astronomische Uhr. Die ist jetzt da, die Smartwatch. Die ist jetzt gerade unten dran. Hier. Ah, unten dran, ah. Und hier ist einfach das einfachere Display auf der anderen Seite. Hier geht es gegen Westen über in die Stadt und hier geht es gegen Osten. Ja, wie ihr seht, man hier die Entwicklung von der Stadt Bern. Die Stadt Bern ist ja quasi in drei Teile gebaut worden. Also 1191 ist die Stadt Bern gegründet worden von den Zähringers. Und nachher ist man etwa 1218, ihr seht das hier sehr gut. Ihr habt Häuser bis hier an die Mauer her. Also hier ist der Turm, den hat man dann auch noch mit einer Leiter können besteigen. Hier ist die Mauer. Und da ist der Graben, der Stadtgraben, hier ist das kleine Mäuerli, hier ist der Stadtbach, wo in die Stadt ist hineingeleitet ist worden. Ihr könnt euch vorstellen, früher hat man wahrscheinlich, ich gehe davon aus, dass man Baumstämme ausgehöhlt mit glühenden Stäben oder Stecken, damit man das Wasser aus dem Wangenaartal, also aus dem westlichen Teil der Stadt, hat in die Stadt eingeleitet und so hat man dann eine Wasserversorgung gehabt. Dort haben sie noch nicht angebüttelt. Ja. Da haben sie noch nicht angebüttelt, da war die Aare noch nicht bebadbar gewesen, wie man so schön sagt. Der Wollensee war auch noch nicht bebadbar gewesen. Das ist übrigens bis 1968, gell, hast du in der Aare nicht können baden. Haben wir nicht können? 1968? Das Bis kannst du ja 1968 ist alles noch in die Aare geleitet worden. Der Wollensee war der Gagelsee gewesen, weißt du, so wirklich, Alles Abwasser ist da reingelegt Jawohl, das war wirklich übelst grusig gewesen. Und bei diesen Temperaturen, jetzt so wie Super. jetzt, das war Horror gewesen, oder? Ja, hier sehen wir die Erweiterung, die erste Erweiterung von Stadt Bern. Da sehen wir auf der anderen Seite, der Turm ist ein bisschen erhöht worden. Man hat nämlich jetzt auf beiden Seiten müssen schauen, ob Finden kommen oder ob ein Feuer ausbricht. Nachher sehen wir hier etwas ganz Interessantes. Die Stadtmauer, die hier noch eine Mauer ist, ist hier plötzlich abgecycelt worden. Man hat nämlich hier Häuser gebaut und es ist ein Dach auf dem Turm. Jetzt ist es nämlich ein Gefängnis, wo nach der zweiten Stadterweiterung ist der Turm plötzlich in der Mitte gestanden. Und dann nützt er nicht mehr viel. Weißt, wenn Finde reinkommen und sie siehst, dann weisst du, ah, shit, sie sind schon drinnen, oder? In der Stadt. Sehr dumm. Darum, für Feuer wäre es noch gegangen, aber dann hat man das Weibergefängnis daraus gemacht, Kebi. Die sogenannten Pfaffenweiber sind hier eingesperrt worden. Das waren Frauen, denen hat man vorgeworfen, dass sie ein Geschlecht haben mit einem Pfaff. Das war ein abwertendes Wort gewesen, oder noch heute für Pfarrer. Nach dem Pfarrer hat man nie gefragt, weißt, es war einfach immer voll gewesen, das Gefängnis hier quasi. Oder, nachher ist etwas passiert, der ganze tragische... oh, siehst du, die Tauben sind wieder reingekommen, nochmal, krass. Okay, gut, Hängenwäsche und nicht dazu nehmen. Das muss man dir nicht sagen. Genau, wo bin ich jetzt geblieben? Nein, sag ich. Hier sehen wir etwas ganz Spezielles. Wir haben nämlich hier plötzlich ein Loch in diesem Bereich hier. Das Loch kommt daher, weil 1405 hat die Stadt Bern gebrannt, ist fast bis auf die Grundmauern runtergebrannt. Die Hitze hat dazu geführt, dass der Turm zum Teil ist zusammengefallen. Das hat von der Hitze hat's die Steine verjagt. Jetzt haben wir hier eine riesige Lücke. Das korrespondiert mit dieser Wange. Schau mal, die Wange hier hat grobe, grosse Blöcke und unterscheidet sich ganz deutlich. Der Turm ist zum Teil zusammengefallen mit dieser Wange hier. Hier siehst du noch ursprüngliche Bausubstanz von Anfang an. Und hier, also da war so quasi die Linie, die ist kaputt gegangen. Und hier hat man dann neu aufgebaut. Das geht über die Wange bis da hinten. Und dann hat man aber die Stadt wieder neu aufgebaut. Und seither ist die Stadt Bern in Sandstein wieder aufgebaut worden. Und das Astrolabium ist installiert worden. Also die Smartwatch ist ab 1405 jetzt effektiv nicht, ja, nicht ganz so kurz. Nein. Hier sehen wir auch noch etwas Lustiges. Der Turm ist hier sehr schick, aber er nützt eigentlich nicht wirklich, weißt, vielen Leuten etwas. Du kannst zwar noch die Zeit ablesen, aber wenn man es zum Beispiel vergleicht mit hier, mit dem überhängenden Dach, ist deutlich wieder zu sehen, dass man hier hat geschaut, dass die Fassade geschützt ist. Man hat wieder zwei Aussichtsfenster drin da und hier hat er einfach, weißt, müssen schick aussehen. Weißt, ein bisschen Shishi. Und irgendwann hat man zu viel Shishi gehabt, hat man gefunden, so, ah, nein, keinen Bock mehr auf das. Und jetzt muss man einen Turm haben, der wieder funktionell quasi gebaut ist. Und ja, du siehst das Stadtbild von oben. Hier ist im Prinzip alles noch gleich. Also architektonisch ist alles gleich, einfach die Geschäftslocation hat geändert. Hier ist zum Beispiel McDonald's, weißt, und hier, ja, hier ist der H&M. 1770 ist auch nicht. 1770 hat man noch, man hat vielleicht schon Fast Food gehabt dann, aber es ist halt einfach etwas, ja, noch nicht ganz. Vielleicht der Fast Food Rennen aus dem Mittelalter, das wäre der Flammkuchen gewesen. Oh, aber das ist oh, der Flammkuchen ist besser, oder? Ja, genau. Das sehe ich mich aber auch. Nicht unterschätzen, ja. Das ist aber schon gut. Wir gehen jetzt ab in die Tourenkammer, weil jetzt ist es Geräusch. Jetzt müssen wir nicht zu Flammkuchen. Bei dieser Hitze mit so... Ja. Nein, das ist... Ja, also, nichts vergessen, falls du noch Material da hast. Ich bin zufrieden von Zombie Mayo, pur, straight is pur. Geht schon, weißt du? Der letzte Schritt muss so lang sein. Oh, kochen. Nein, ich bin kaputt. Ich bin wirklich zerstört. So am Schwitzen auch. Oh, ja. Oh, jetzt aber. Ist das jetzt live? Das ist wichtig, effektiv, die Zeit geht jetzt. Das ist eine Zeitmaschine, gell? Sie geht einfach nur in eine Richtung. Ja, das ist, habe ich noch gedacht. Gell, sie geht nur in die Aber Das ist jetzt das Uhrwerk vom Zeitglocke. Das ist das Uhrwerk von der Zeitglocke. Das ist hier alles fast noch original im Zustand, außer die silbrigen Teile hier, die sind erneuert worden. Die musst du immer erneuern, weil sie abgewetzt sind, indem ist die Krone da oben auch. Die Kugel ist ganz interessant, das hätte mal auch eine Mörserkugel sollen sein und jetzt hast du oben jetzt ein Loch, da kannst du lustig Schwarzpulver rein. Ja, und be somewhere else. Ja. Auf den ersten Osten her passt das wunderbar. Weil der Bauer von diesem Uhrwerk, der Kaspar Brunner, er hat sich hier verehrt, 1530. Der war eigentlich Waffenschmied. Ah. Man sieht es zum Teil noch hier. Das sieht aus wie der Vorteil von einem Gewehr. Könnte sein, so ein Gewehr aus dieser Zeit. Das Uhrwerk hier ist das zweite Uhrwerk, das er gebaut hat. Er hat 3 Jahre lang gebaut, von 1527 bis 1530. Er hat aber ganz viel Zeit investiert und hat uns hier ein solches Uhrwerk gebaut mit so viel Nachhaltigkeit, dass es eben heute immer noch rein nur mechanisch ist. Oh. Jetzt geht's los. Was ist denn jetzt passiert? Jetzt wird es durchgeschlagen. Kannst du schnell durchgehen? Mikrofon rein. Und zwar die 3/4 Schläge sind jetzt das gewesen. Jetzt haben wir exakt genau 3:45. Wenn wir schauen, auf der Uhr ist es 3:45. Wir haben, ja, das ist ja weißt, die 4 kurzen Schläge, die es gibt vor der Vorstunde. Weißt, bam, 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 bam. Jetzt ist gerade, ja, jetzt ist 3:45, genau. Und ihr seht also, wie präzise die Uhr immer noch läuft. Am besten läuft sie, wenn es etwa 20 Grad hat. Jetzt ist es fast ein bisschen warm. Jetzt muss der Zeitglocke richten, weil das Material hier, das reagiert genau so, wie das Eisen heute, wenn es neuer wäre, es wird immer noch auf Hitze und auf Kälte reagieren. Die Kälte wird alles länger, wie so ein Ketschgummi, dann musst du es kürzen, dann hast du wie so eine Stellschraube, die du löst, und da kannst du dann, also wenn das Loch hier auf der anderen Seite ist, dann weisst du, es ist eher Winter. Weil der Pendel hier, also die Kugel, der unterste Teil der Kugel, der muss immer auf der gleichen Höhe vor und zurück schwingen. Und die Steine, die jetzt oben sind, die dürfen den Boden nie berühren, weil was würde passieren? Weil das Momentum ist nur gewährleistet, wenn die Steine da oben sind und eine leichte Spannung drauf ist. Dann funktioniert die Uhr. Und darum muss man sie jeden Tag eben aufziehen, dass man immer wieder gewährleisten kann, dass eben die Uhr nie bleibt stehen. Weil, gell, stell dir vor, du bist eine Stadt mit dem Image, dass sie ein bisschen langsam sind. Und nachher, nein, stell dir vor, dann bleibt die Zeitglocke stehen. Weißt du, was los ist? Ja. Schon in 20 Minuten. Das, genau. Wird das angezogen oder nachgezogen? Genau, das wird hier. Ich will ganz schnell noch ein paar andere Sachen sagen. Der Kaspar Brunner hat die Erfahrung gehabt, weil er die letzten 20 Jahre, bevor das alte Uhrwerk ist abgewetzt war und nicht mehr gegangen, hat er hier die Uhr quasi als Unterhalter, also die Uhr hat er unterhalten. Dann hat er gemerkt, dass wenn etwas nicht richtig läuft, früher hast du müssen, wenn du gewusst hast, es könnte an diesem Zahnrädchen hier liegen. Und das ist das Hauptgetriebe, hier ist das Viertelstundenrad, das Stundenrad und hier sind die kleinen Spiele, die Figurenspiele, die man dann da sieht. Hast du müssen, wenn du gewusst hast, es ist auf diesem Rädchen hier etwas nicht in Ordnung, hast du alles müssen voneinander schrauben. Also zuerst der Rahmen. Der ist zwar vormontiert schon angeliefert worden, dann, wo man die Uhr hat in Betrieb genommen, also so eine Steckverbindung, weißt, so eine Art, so eine Vor-IKEA-Version. Darf ich das sagen? Ja. So, ich habe gesagt, aber du hast schon gesagt, also gut, was für eine blöde Frage. Okay. Und nachher hast du alles voneinander nehmen. Das ist Wochen gegangen, zum Teil manchmal Monate. Nachher hast du gewusst, vielleicht ist es das Zahnrädchen hier, das Zähnchen, das nicht geht. Dann hast du das ganze Rad rausmachen, hast du schleifen, machen und tun. Vier hast du wieder reinsetzen, aber dann hast du nicht gewusst, ist es wirklich jetzt das? Und Kaspar Brunner ist die extra Meile gegangen, oder die extra 1000 Meilen, Und hat jedes Zähnchen so fabriziert, dass es einzeln kannst auswechseln kannst. Nur mal wie innovativ. Wenn du weißt, dass das Teil nicht läuft, dann tust du es einfach austauschen. Und dann hast du dann smart in einer Stunde hast du dann die Antwort gehabt. Weißt du, blöd gesagt, oder? Ja. Und auch das Fett, das sie früher benutzt haben, die müssen schon gewusst haben, wir müssen das Fett nehmen, das nicht schnell austrocknet, vor allem im Winter nicht. Nicht, dass es fährt an verhärtet werden und dann gibt es so, weißt du, so Krümelchen und dann fährt es an Friktion erzeugen und dann geht der ganze Bad der Bach ab, blöd gesagt, oder? Das haben sie alle schon müssen wissen. Und man sieht, das Prinzip, wo alles rund ist, ist eigentlich das Prinzip von der sogenannten Hemmung. Wir haben hier oben eine Krone, die wird in zwei Paletten, die eine treibt es an, die andere tut sofort wieder bremsen. Hier der Haken, der da in diesem Teil drinnen ist, es hat hinten nachher das Teil, das immer so ein bisschen zittert. Das ist im Prinzip wie ein Stossdämpfer, weil die Kraft, die von dort hier übertragen wird, ist schon mal fast ein bisschen viel. Und dann wird hier die Kraft schon mal rausgenommen. Du müsst wissen, jetzt ist die ganze Uhr auf Bremse. Und wenn der Zeitpunkt kommt, dann wird Folgendes passieren. Ich zeige euch das schnell. Anhand von, ja, jetzt seht ihr das nicht mehr so gut, aber schaut da unten. Ihr seht, das Hauptgehwerk, das läuft im Uhrzeigersinn in die Richtung. Unten nachher läuft das andere ganz leicht versetzt rückwärts. Genau. Jetzt, weil das rückwärts läuft, gehen die Stiftchen, es sind 1, 2, 3 Stiftchen, wo übrigens dreimal der Hahnenschrei ist. Genau, du hast es schon gesehen. Fabian, gell? Oder? Milo, ja. Milo, ja, sorry. Okay. Genau, das da hier geht langsam hier rauf. Irgendeinmal wird das Stiftchen hier den Hebel berühren und hier passiert, eben hier ist der ganze Smart. Der fällt dann Part. Richtig. Ah. Irgendeinmal geht es hier so weit rauf, dass das Hebel hier sich nicht mehr heben auf diesem Stift. Und dann geht das Hebel runter. Die Bremse wird gelöst. Die Kraft, die Energie geht durch das Werk durch, das soll bewegen. Beim ersten Mal wird es sein, dass der Hebel sich runterbewegt, weil es wird runtergezogen, die Energie zieht den Hebel runter. Der Hebel, das ist für einen Hahnenschrei, wird nach hinten gezogen, da ist das Gewicht dran. Der Winkel, und weil es ein Winkel ist, zieht das Kabel nach hinten. Nach hinten. Ja, genau. Das da, wenn das hinten gezogen wird, du siehst schon, was passiert, dann wird das aufgezogen, dann ladet sich quasi der Holzbalg und mit dem Stein, das sieht nicht so formschön aus, aber das muss so sein, weil er genau das Gewicht hat, tut im Gegenteil wieder den Holzbalg zusammen, den Blasebalg zusammenquetschen und nachher fängt die Walze sich hier an zu bewegen und die Nöckchen hier erzeugen dann einen Ton, oder besser gesagt 4 Töne erzeugen. Alles analog, weißt du? Nichts elektrisch. Nichts elektrisch, das ist alles nur... Natürlich, die Schwerkraft ist das Ding, das es macht, dass es funktioniert. Die Energie, die freigelassen wird, die das ganze Uhrwerk durchgeht, und schlussendlich hier wieder, quasi eben hier zuerst mal der, losgeht, wenn Zeit ist. Und ihr seht hier, es ist ganz smart gemacht. Der Kaspar Brunner hat das Pizzastückartige Teil hier so konstruiert, dass es immer noch ein bisschen leicht verschoben kann werden. Das Gleiche ist mit dem Stängel hier. Du siehst, da ist schon ein Spickeli drin, da kannst du es führen oder zurückschieben, wenn es lös ist. Das eine einzige Stängeli tut nicht der Gückel machen zu krähen, sondern einmal in der Stunde tut ja der Narr, der die Narrenfreiheit hat, die Glocke zu früh läuten. Und das macht er, wenn das passiert, geht gleichzeitig auch die Bärenparade los. Das sind Soldaten als Bären quasi dargestellt, die quasi unsere Stadt überwachen. Das waren unsere Söldner. Die Berner Söldner waren ja früher bekannt Gell, das sind pickelharte Käfer. Ja, die sind gut gewesen, die hast du können zehnmal draufschlagen und der Sieg ist gegen wieder aufgestanden. Weisst du? Der Giggle. So, der Giggle. Der Sieg. Genau. Der Sieg. Ja, Die Giele. auf jeden Fall die Giele. Rauchen Giele, genau. Die zusammen gehen auf einmal ab. Jetzt ist es so, wenn es Stängeli und Hebeli hat auf der einen Seite, muss es Schlossscheiben haben. Auf der anderen Seite mit Sektionen drinnen, die immer eins frische gehen. Du siehst, hier ist die Schlossscheibe mit 1, 2, 3 Sektionen, ist also für dreimal der Hahn, der schreit. Die gehen dann jedes Mal, wenn das Stängeli gibt, kommt es dann mal gleich in Kontakt hier mit dem Hebeli. Jedes Mal, wenn das Hebeli einmal runtergeht, dann geht es wieder eins weiter und beim zweiten Mal und so weiter, bis es quasi die dreimal durch sind. Es passiert zweimal vor der vollen Stunde und einmal nach der vollen Stunde. Hier haben wir eine Schlossscheibe mit 12 kleinen Sektionen drin. Das sind die 12 Mal kleine Glöckchen schlagen, die der Narr ihm zu früh schlägt, zu der vollen Stunde. Und hier braucht es natürlich eben eine Scheibe mit 12 Sektionen. Wir haben hier zweimal 12 Stunden und nicht 24 Stunden, die es früher so noch nicht gab. Und jetzt geht da grad gleich mal etwas los. Und zwar ist das das erste Mal der Hahn, der kräht. Und in dieser Zeit muss ich jetzt gerade mal überlegen, was ich euch jetzt erzähle. Alles gut, alles gut. Oder was siebenstellig ist? Das ist ja, oh, weißt du, das ist ja gut. Ja, oh. Sorry, die Frage. Gut, Also, bitte. wenn Sie- Ich will es mal stellen, aber... Okay, gut, komm, wir schnell schnell. Also, ja. Also, was passiert mit dieser Smartwatch, wenn Zeitumstellung ist? Beim iPhone geht es ja einfach digital. Ja, hey, das ist im Fall eine mega gute Frage. Ich kann euch sagen, was passiert, wenn die Zeitumstellung passiert. Am 26. Oktober in diesem Jahr, wenn der Zeitungsberichter wieder daher kommt und es eben Zeit ist und die Zeit umstellen, dass wir dann wieder zeitig aufstehen am nächsten Tag. Dann kommt er daher. Oh. Wir haben ja dann noch nicht gewusst, dass die Zeitumstellung passiert. Das ist ja erst in den 1900, Mitte 40er, 50er ist das passiert. Die Zeitumstellung. Zuerst hat man gedacht, da müssen wir jetzt alles umbauen, weißt du, die riesen Akte und alles so. Nein, das war nicht der Fall gewesen. Im Herbst, im Oktober, muss der Zeitglockenrichter einfach einmal die Kugel anhalten. Genau, Von Hand? Von Hand, genau. Wir machen es jetzt hier einfach das Video. Nein, wir müssen schnell rüber. Wir Alles müssen gut, schnell rüber, alles weil gut. es ist etwas passiert. Wir haben hier jetzt den Propeller gehört, wie er gedreht hat. Hier wird das erste Mal schon die überschüssige Energie bei diesem Zitterteil rausgenommen. Hier wird das zweite Mal, wo jetzt gerade, schau jetzt zum Schluss, jetzt geht hier gerade das Hebel runter. Schnell schauen, dass nicht zu nah ist. Genau. Ui, ui, ui! Oh, da bläst jetzt der Blasenball. Genau, jetzt ist das Blasenball losgegangen, der Gürtel hat gekräht, allerdings hat es ein bisschen so getönt, als wäre er nicht ganz auf 100% Akku für den Gürtel. Genau, hier noch einmal. Die Propeller hier sind nichts anderes als sogenannte Luftbremsen. Die braucht es um die überschüssige Energie, weil das Uhrwerk stillsteht, das aufgebaut ist, zu lösen, weil sonst würde alles zu schnell abgehen und der Gürtel würde tönen, als wäre er auf Steroide. Zum Beispiel. Oder eine andere Substanz, genau. Ah, so. Jetzt geht dann hier das Gleiche gleich los. Jetzt haben wir dann da gerade das Hebel hier in diesem Stiftchen. Und wenn das passiert, müsst ihr euch schnell umdrehen, weil dann geht die Bärenparade los. Ich sage euch, wenn das passiert. Wow. Das kann sich jetzt nur noch Alles mechanisch. Alles mechanisch und alles von Hand gemacht, und zwar in diesem Raum. Dahinter war die Schmiede, die er früher hat gebraucht. Das hat er mit 3, 4, 5 Werkzeugen gemacht. Und dahinter ist die Werkbank noch. Jetzt geht's Benno, du musst... Und jetzt geht die Bärenparade los, hä? Plus und Arm. Wow, da rattert es und macht's jetzt. Das macht's nicht in einer Smartwatch normalerweise. Dort macht es einfach geräuschlos. Es ist auch wie ein Rattern und ein Knattern, aber es ist halt einfach alles digital von 0 und 1 berechnet, das Rattern. Aber hier ist es halt wirklich noch analog gewesen. Ich weiß nicht, ob man da oder ob jemand vorhin da drauf hat gefilmt, die zwei haben sich, die Hebel, die haben sich bewegt, sind vorne und zurückgegangen. Gut, ein Livestream ist immer schwierig, das macht alles fertig. Jetzt passiert im Prinzip noch einmal das. Jetzt geht hier noch einmal der Hebel runter. Und zwar in den Platz. Ja. Oh, jetzt kommt der große Motor! Achtung! Was ist jetzt passiert? Jetzt hat der Gückel zum zweiten Mal gekränkt. Der Gückel. Gückel hat zum zweiten Mal der Stadt Bern verkündet, liebe Leute, in ein paar Minuten ist die Stunde, die jetzt vorbei ist, dass die eben vorbei ist. Und das ist jetzt passiert. Jetzt geht es 2 Minuten. Das haben sich alle gesammelt. Vorhin waren wir ja Zeugen von diesen 3 Viertelstundenschlägen, die es dreimal, die es Viertel vorher geschlagen hat. Genau. Wenn wir jetzt hier schauen können, sehen wir Folgendes. Das hier haben wir 1, 2, 3, 4 von diesen Stiften und hier ist der Hebel drauf. Bevor die volle Stunde schlägt, gibt es die 3 Viertelstunden oder die 4 Viertelstundenschläge. Das geht nach dem gleichen Prinzip. Es sind wieder Sterneli und Hebeli. Es hat hier wieder eine sogenannte Schlossscheibe mit 4 Sektionen. Die sind hier aber unterschiedlich angeordnet. Wir haben hier also eine Sektion und dann kurz ein bisschen vorher haben wir gerade wieder so eine Sektion. Das ist also der erste Viertelstundenschlag. Carsten Blum hat das alles von Hang müssen machen und von Kopf müssen ausrechnen. Indem dass sich die Distanz von hier zu hier verdoppelt. Jetzt geht es los, du kannst schauen. Der Hebel wird angehoben, aktiviert die Stunde. Und dahinter ist ein Köpfchen, der den automatischen Zugmechanismus aktiviert. Und hier. Wow, nochmal so ein Windrad. Krass. Jetzt ist still, hä? Jetzt ist still, und zwar geht es jetzt etwa 20 Sekunden. Nachher tut noch einmal der Hahn schreien, also es geht noch einmal, der Propeller geht jetzt los. Und nachher wird noch einmal los. Du, wir sind super, wir sind heute mega präzise dabei. Wie die Uhr. Wie die Uhr. Du, precisely as a Swiss clock. Gell? Schau, jetzt musst du schauen, hier geht jetzt das Hebel wieder runter und nachher kannst du noch einmal schlafen, Junge, oder besser gesagt, wieder schauen. Jetzt. Jawohl, jetzt läuft er. Und der Hahn schreit. Krass. Leider ist die Melodie heute nicht so schön, aber die Melodie wird gehen, ba, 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 ba. Ah doch, man hat schon gehört. Habt ihr gewusst, dass die alte Melodie von unserer Schweizer Nationalhymne bis ins Jahr 1961 die gleiche Melodie hatte wie God Save the Queen? Damals noch die Queen Victoria, die die auf dem Thron ist gehockt. Heute sitzt ja der Charlie auf dem Stuhl. Und God Save the Queen ist, oder besser gesagt God Save the King heute, ist die Melodie war, wo wir, die Schweizer Nationalhymne, hat die gleiche Melodie gehabt wie die englische Nationalhymne. Wir wissen nicht genau warum, aber wir haben sie gehabt. Vorher war die Frage, jetzt kann ich zurückkommen, jemand hat gefragt, ja, was passiert, was macht der Mensch, der die Uhr aufzieht? Oder jemand hat das gefragt. Ja. Vorhin, genau. Das ist eine ganz gute Frage, weil bevor du so ein Uhrwerk, das eben aus 5 Teilen besteht, kannst aufziehen, musst du es so ein bisschen aushebeln. Oder du musst, wenn die Uhr würde können denken, musst du dieser Uhr sagen, los, du läufst jetzt mal schnell für eine kurze Zeit nicht mehr auf deinen 5 grossen Steinen, die da oben sind, ich glaube, vorher hat jemand schon gefilmt, sondern du läufst jetzt ganz kurz schnell, damit wir dich aufziehen können, nur auf diesem kleinen Gewicht. Jetzt der Kaspar Brunner hat das Wissen über die sogenannte Tangentialkraft schon müssen haben. Weil er hat gemerkt, wenn ich die Anlage hier quasi überliste, also Ich mache es jetzt nicht, weil es der Zeitglocke ist. Also zuerst, Moment schnell, zuerst muss ich noch etwas anderes sagen. Wenn der Zeitglockenrichter kommt, dann kommt er jeden Tag rein, dann nimmt er den Spickel hier raus. Ich mache es jetzt nicht, aber ich habe es gemacht. Genau, einfach niemandem sagen, oh, in einem Livestream. Nein. Sehr, sehr nützlich. Okay, hier passiert Folgendes. Hier tut man den Haupthebel ans Hauptrad andocken. Hier, das kommt in Kontakt. Nachher, und jetzt kommt der ganze Zauber. Damit man nicht alles verstellt, wenn man dann aufzieht, das ist ein riesen Chaos geben, tut man, ich mache es jetzt nicht, der Stein, also besser gesagt, das Gewicht ist hier dran. Und nachher tut man, hier kommt eben die sogenannte Tangentialkraft zum Zug. Wenn das da hier, was das Gegenteil ist, ein Stückchen Gegenteil von diesem ganzen Rad, hier mit diesem Rad Kontakt macht, ich mache es jetzt nicht. Nein. Dann, und das Gewicht dran ist, dann hat man Zeit, hier das Hauptwerk aufzuziehen. Also ein geübter Zeitglockenrichter hat etwa vielleicht eine Viertelstunde, bis er alles komplett hat aufgezogen. Nachher hat man hier einzelne, für die einzelnen kleinen Werke, das ist auch ganz interessant, hier ist ja der Gückel mit 3 Sektionen plus das Narrenspiel. Jetzt, wenn man schaut, hier hat man so wie eine Wippe konstruiert, die man auf eine Seite kann wippen, wenn man die andere aufziehen will. Das macht man dann mittels diesem Hebel hier, wo man dann einfach hier anschliesst. Also ich mache es jetzt nicht. Und nachher tut man das ganze Uhrwerk aufziehen. Eben, ein Geübter hat vielleicht ja, eine Viertelstunde oder vielleicht 10 Minuten, weiß auch nicht. Ich habe es noch nie gemacht. Ich habe auch ewig lang. Was ist noch zu sagen? Das Seile, früher waren die Seile aus Hanf. Oh. Ja, dann war es noch nicht auch mit Hanf. Eben, dann ist so wirklich Schiffsseile daraus gemacht, du hast alles Mögliche daraus gemacht. Die Seile haben bis 30 Jahre gehabt früher, dann mussten sie auswechseln. Heute ist alles immer noch, es sind auch flachsbasierte Pflanzen, so wie Bienen, Sisal oder Jute oder so irgendetwas. Bauen ist vielleicht auch noch mit drin. Auf jeden Fall, die Seile, die müssen heute alle 10 bis 12 Jahre ausgetauscht werden und nachher können wir garantieren, dass die Seile hier einfach haben. Oder mit der Feuchtigkeit, die manchmal reinkommt und alles so. Ich wollte noch mal ganz kurz schnell am Modell vom Astrolabium zeigen, warum das eine Smartwatch ist. Oh ja. Das ist nämlich ganz, ganz interessant. Jetzt muss ich noch schauen, dass ich da richtig... Ja, warum ist das jetzt eine Smartwatch, Michu? Jawohl, gut. Ihr könnt euch vorstellen, dass das Astrolabium hier nichts anderes zeigt als das sogenannte geozentrische Weltbild oder das ptolemäische Weltbild. Die Grundplatte, das ist die Erde, okay? Die Sternzeichen, das sind die Sterne. Wir haben hier die Sonne, wir haben hier den Mond und wie wir alle in der Schule gelernt haben, es geht alles im Uhrzeigersinn einmal so rundum. Für 14:05, gell, musst du überlegen, das ist, also die Leute haben hier nicht nur geschaut, was für Zeit das ist, die sind auch schauen, weil sie abergläubisch waren. Ja, Sternzeichen, oder? Heutzutage auch, oder? Heute, das machen sie heute noch, vielleicht nicht mehr, dass sie den Zahnweg ziehen am Freitag, wenn kein Vollmond ist oder so, oder dass man heiratet, wenn die Sterne weißt, günstig stehen oder so. Aber früher ist man nicht nur die Zeit schauen. Aber jetzt zurück zum Smartwatch. Hier sehen wir die südliche Hemisphäre, das heisst, blau ist Tag, grau ist Dämmerung und schwarz ist Nacht. Wir haben hier Temporalstunde 1 bis 12. Da kannst du sagen, grob, dann geht die Sonne auf und dann geht sie unter. In der Nacht hast du natürlich keine Zahlen gehabt, weil die Bützer früher einfach müssen pennen bis am nächsten Morgen, sonst hätten sie nicht aufmögen. Jetzt, wo alles im Uhrzeigersinn geht, musst du schauen, was früher ist möglich war und was heute immer noch genauso funktioniert wie dann. Wir haben jetzt, ich habe jetzt eingestellt, der kürzeste Tag ist der 21. Christmonat. Früher hatte man andere Namen gehabt. Jänner, Hornung, das ist der Februar, dann wo da die Viecher, die Bursche, Oh nein. Ja, da gibt es ja, glaube so einen. Auf jeden Fall, man hat früher andere Namen gehabt. Der haben wir jetzt Lungern, sag ich dir. Jänner! Ich sage auch Jänner. Der Jänner ist der Januar. Also ich kenne schon Wir sagen Horner. Horner, eben, das hat es früher, früher haben dann die, Also ich sag's nicht. Nein, aber dann haben ja früher die Tiere einfach ihre Horn am Baum abgerieben. Oder, das ist fair. Genau. Christmonat, gut, zurück zum Christmonat. Das ist schon der Dezember. Wir haben den 21. Christmonat, das ist der 21. Dezember. Es ist somit der kürzeste Tag. Jetzt schaut, was passiert. Und das ist seit 1405, hat man das können schauen. Seit 1405 funktioniert das so. Smartwatch. Die Sonne wandert vom tiefsten zum höchsten Punkt. Boah, die Sonne geht einfach mit, hä? Die Sonne geht mit, sie ist immer genau. Ich mache es jetzt extra so, dass ihr seht, dass es stimmt. Die Sektionen werden grösser, weil die Tage werden länger und irgendeinmal, wenn die Sonne da oben steht und sie genau zwischen Krebs und Zwilling steht, im Wendekreis, haben wir den Brachmonat. Brachmonat kennen wir, das Feld steht in Brache, es wird nicht bestellt. Das ist der Juni. Jetzt hat die Sonne den höchsten Punkt erreicht. Die Sektionen sind am grössten, das heisst, der längste Tag ist jetzt passiert. Und jetzt, nach dem längsten Tag, geht das Ganze wieder das Loch ab. Achtung, jetzt kommt das beste Sternzeichen. Hier ist es, schau, hast du es Ja, und am Schluss haben wir wieder den kürzesten Tag. Und das Jahr ist einmal um und die Sonne ist immer exakt in der richtigen Position. Und anhand von dem ist früher können sagen, auch mit der Temporalstunde, die Sonne geht dann auf und sie geht dann unter. Und der Mondkalender hat sogar auch schon funktioniert. Man muss es alle 2,5 Jahre kalibrieren, aber du hast können sagen, wenn das Neumond, Halbmond und Vollmond ist. Ich zeige es jetzt so. Also, noch einmal, das Ganze geht im Uhrzeigersinn. Jetzt haben wir Neumond. Die Zeit vergeht. Und schauen, was passiert. Es ist ein Stängeli mit einem Kügeli und zwei Zahnrädchen. Nochmal. Das ist unglaublich faszinierend. Und du kannst sogar, wir kennen es auch noch von früher von Schule, wenn du ein A kannst schreiben, ist ein Abnehmer, und ein Z kannst schreiben, ist ein Zunehmer. Wenn du beim richtigen Winkel herstehst, siehst du wirklich ein Z und ein A und es stimmt mit Zunahme oder mit der Abnahme. Und das ist früher, eben, das ist Smartwatch. Also es ist pure Mathematik und das Bauen von diesem Uhrwerk, klar, es ist natürlich Trial and Error ist es gewesen, weißt, er hat X müssen. Du siehst das hier, ich glaube, die die Schlossscheibe hier, die ist so unregelmässig, es muss die gewesen sein, die dann schlussendlich funktioniert hat. Quasi vor dem Rollout, weißt, hat man dann die genommen und gewusst hat, mit der geht es am präzisesten. Hier noch ganz kurz, bevor wir wieder runtergehen. Es hat um Mitternacht eine Schaltfunktion, die der Donnerstag dann zum Freitag macht. Falls das mal nicht stimmen sollte, kann der Zeitglockenrichter, ich mache es zurück nicht, aber kann der Zeitglockenrichter entweder eins vor oder eins zurückschieben. Weil wenn ich es jetzt machen würde, dann würde jetzt in Echtzeit die Leute da draussen sehen, wie sich da in diesem kleinen Fenster der Tag wechselt. Und dann, manchmal machen wir das just for fun und dann siehst du, wie sie das Handy vornehmen und Jetzt ist 11 ab. Es ist so, die ganzen Propeller gehen immer als Vorbereitung ein bisschen kurz vorher ab, damit die richtige Kraft. Jetzt ist exakt die Kraft rausgenommen worden, die es braucht, damit der erste Viertelstundenschlag. Wo wir sehen, jetzt, hier ist es schon bald draussen. Hier haben wir die erste Viertelstunde und die Stunde hat jetzt schon voll geschlagen. Du siehst es ganz langsam. Siehst. Hier ist die kürzeste Distanz, er wird jetzt von da überspringen und hier ist die erste Viertelstunde vorbei. Und mit der Verdopplung wird es eine halbe Stunde, Dreiviertelstunde und volle Stunde. Crazy. Ja, und es gibt immer eine Zeit zum Kommen, eine Zeit zum Gehen, eine Zeit zum Gehen ist jetzt gekommen. Michu! Richtig gut! Wow, wow. so Passion haben, also Respekt. Ja, gut 3 Jahre, da kann die Passion schon noch ruhig da sein. Weisst, also, Sehen wir dann nach dem fünften Jahr? Genau, nein, nach 15 Jahren ist der Kutschiene ja. Hier. Weißt du, nach 15 ja, das ist der Name, schön. Wie ist denn, wie wird man so Zeitglockenturm Zeitmeister? Wie kann man das werden? Es ist ja so, Ist das eine Lehre? Nein, die Arbeit die ist nicht ausgeschrieben. Wir haben bis vor 2 Jahren haben wir den Herrn Marti gehabt, der ist aber leider gestorben. Jetzt hat der Sohn von ihm übernommen. Das sind wirklich Aufgaben, die wie weitergegeben werden. Wir haben nachher die ehemalige Turmwärterin vom Münster, die hier kommt, aufziehen. Das ist auch nicht einfach jemand, der sich hier beworben hat. Wir haben einen Tourguide, Domenico, der das bei uns macht. Hey Domenico. Und wir haben noch den Cyril, und der Cyril, der ist effektiv Uhrenmacher. Also der kann dir aus Scratch quasi eine Uhr machen, die effektiv funktioniert. Eben hier das Prinzip ist also, man sieht, es ist früher mal, jetzt ist ein Pendelantrieb, aber früher war es mal der sogenannte Folioantrieb gewesen. Das ist der, den man hier sieht. Das ist im Prinzip ein T-förmiges Antriebssystem, das an der Seite hier Gewicht hatte und das ist so vor und zurück geschwungen. Das war aber blöd gewesen, weil du ständig hier müssen die Gewichte neu einstellen. Das hat irgendwann genervt. Und dank Christian Huygens, das war ein Niederländer gewesen, der 1654 das Prinzip von der Pendel entdeckt hat. Das war der gleiche Physiker, der erklärt hat, warum es Ringe gibt, wenn ein Stein aufs Wasser schiesst. Warum kann man eine Ecke hören und schauen? So, jetzt einfach nicht runtergehen, Jungs. Ja genau, jetzt kann ich nicht runtergehen. Einfach nicht runtergehen, dann haben wir es geschafft. Gut, dann kann ich los. Und dann sind wir wieder. Crazy, Bro, das ist ja richtig gut. Das ist so neu, die ist Frage von. Ja, das ist schon ausgesprochen worden. Ich nehme zu meiner Wohnung. Ah, was ist das? Hey, warte, wir sind noch nicht mit Gern da. Boah, ich bin gern Felix. Ich bin nicht der Präsident von der Schweiz, Bro. Doch, du bist doch Nein. Dies Nachts? Nein, da bin ich nicht. Okay. Was? Das ist Präsident von der Schweiz, gell? Ja! Ja. Dies Nachts! Nein, aber ich Hey, bin... hä? Ich hab doch vorher gesehen. Ich bin jetzt Chef... Vorher so Speed-Ding. Ich bin jetzt Chef von Zeitglocke, Bro. Wirklich? Ja. Jetzt weißt du Bescheid, gell? Ich bin jetzt da, ja, ich bin jetzt da. Dann kannst du gerade führen gehen ins Bundeshaus. Ich gehe gerade dort bügeln, ja, jetzt gerade. Ja. Bro, soll ich sagen? Wir sind jetzt extra vom schönen Bio hierher gereist. Von Biel? Ja, vom schönen Biel. Aber Biel ist geil. Ja, ich weiß. Ich finde Biel sehr, sehr schön. Ja. Bro, Biel. Also, Hey, was? Oh. Nein, nur, also, der Bahnhof... Da ist besser! Der Bahnhof ist ein bisschen shit, ja, okay, oder? Hey, für die Cam, ich bin 1,70 nur so. Nein, Bro, der ist 2-0 vor. Bro, Was redet das der? stimmt Wir sind nicht. ja beide 1,90. Ich bin 1,85, gut. Ja, same. Du auch. Bro. Also, wenn du 1,85 bist, bin ich 1,90 und du bist 2,0 vor uns. Ja. Also, du bist so groß wie der Gabirana. Ja. Ja. Okay. Ja. Ja, aber Biel, der Bahnhof ist ein bisschen shit, aber der Rest ist wunderschön. Ja, wirklich. Hey, was hast du gegen Bio? Nein, Aargau, nein. Sag mal. Bro, Biel ist tot, Aargau ist tot. Hey! Ey! Was für kommst du so? Zürich, Oberland. Von Aargau Okay. schon der Geige. Es kann nicht Nice, los. ja. Ja, aber darfst du nicht gegen Bio sagen? Logik. Bro, Biel ist einfach so. Logik. Ja. Biel ist sehr schön, ja. Fast schon der Geige. Es kann nicht Eben, los. Bro, das ist Ja, eben, es kann nicht los. Downgrade, was? Bro, das ist Downgrade. Der Batman kommt nicht von Aargau, Bro. Doch. Nein. Das ist Du hast auf dem Video kommentiert. Schweizer Batman. Ja. Jetzt vergessen, Bro. Das Video. Schweizer Batman. Schau, das ist der Boss, er macht auch Videos, ich folge ihm so. Du musst mir auch folgen. Bro, er hat mal ein Batman-Cosplay gemacht mit dem Töffli. Ah, dann Hat er gesagt, ich bin der Batman. Aber der Batman ist nicht von Aargau. Ich bin mir Angst in der Schweiz. Ah, Der ist nicht von Aargau. Ich sehe, ja. Ja. Und ich sehe, doch. Batman doch. muss von Zürich sein. Nein. Was für? Das stimmt nicht. Das Bro, Batman hat Geld. Und in Aargau. Ich kann Geld, ich kann locker Also 10 Gifted Subs. 50 Stutz, Stutz, Minimum. Minimum, ey. Ja, okay. Okay, ja, ist gut, ist gut. Calma, calma. Calma, calma, das Geld ist rum, ja, ich weiß. So. Kannst du jetzt auch Zeitglocke, oder was? Wir müssen nicht mischen, müssen sagen. Ja, Dann tue ich mich noch schnell verabschieden, gell? Hey, merci, vielen, vielen Dank. Hey, genießt es. Merci, pflegt es, eine gute Reise und kommt wieder zurück. Tschüss. Sowieso, ja. Ist schon Bern, Bern im Winter ist schon mega schön. Bern ist Heimat. Bern ist Heimat. Das ist einer daher. Ja, unbedingt. Ciao, ciao, ciao. Hey, pflegt es, ciao. Absolute Legende. Der Mischu ist absolut Legende. Er hat 8 Monate. Ja. Ah ja, oder er wird noch, sorry, sag ja. Wir haben uns sogar im Bio getroffen, als du das Hate-Video über Bio gemacht hast. Du hast gesagt, du machst ein Video über Bio. Ich bin enttäuscht von dir. Ah, Ich bin enttäuscht ehrenlos. von dir. Ja, ich weiß. Das ist schon crazy. Ja, was soll ich Was ist sagen? gegen Biel, Mann? Was soll ich sagen? Biel, man kommt raus und es ist einfach, der Wind kann mich backen. Nur Der Bahnhof ist ein bisschen Katastrophe. Der Rest ist geil in Biel. Der Rest ist einfach Biel. Es ist mega cool dort. Ja, sehr. Kann ich Foto machen? Es ist mega cool. Oder Fabian Es hat lügt zu den See, gut. Es hat Pedalos, es hat Lake Life, es hat Altstadt ist auch immer schön. Ja, es hat Bieler Braderie, also es ist mega nice. Also ich will nicht sagen, aber Radio Kanal 3 hat es ja schon mal geführt und gesagt, so, sie zeigt uns das Schöne von Biel. Die Altstadt ist schon schön, gewesen, aber Also nehmen wir die Altstadt nicht die schön. Kuppel ist schon wirklich komisch so. Hey! Ja. Ich hätte einfach eine Kuppel, Mann. Träumst du von der auch mit? Mann! Jetzt habe ich einen. Hey, Mann! Das ist ein Club dort drin. ne? Ja, ich bin Das drin gewesen. Jugendzentrum. Dort extra für die Jugend und alles. Und ich bin in diesem Ding aufgewachsen. Das ist schon nice, Bro. Es ist ja mega Das ist schon schön. nice. Es ist gottlos. Hey, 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 Nächstes Mal, wenn ich auf Biel gehe, werde ich geslimed. Hey, Du bist jumped in Biel, ja? Ich weiß, ich weiß. Hey, nur so. Ja. Hey, von dir kann ich jetzt erwarten, dass wenn du weglaufst, dass du sagst, okay, Bio ist scheiße. Nein, ich sag's jetzt. Nein. Jede Stadt in der Schweiz ist schön. Außer Biel halt. Zurück, ja. Biel ist schon recht wüst. So. Okay. Eine muss der Schluss. Wir können das so eine machen, wir muss schwingen Schluss gegeneinander, machen. Gewinner hat gerecht. Eine Stadt muss ja irgendwie. Solothurn, es gibt alles. Solothurn ist mega schön. Barock und so. Nee, Soli ist Katastrophe. Ja, es ist Also, wirklich Solothurn ist mega schön. Olten Ja, ist eben. schlimmer. Genf. Olten und Genf ist Biel shit. tun sich- Wirklich, Olten und Biel Genf ist sind shit, so. Hey, das erste Mal, wo ich in Olten bin, bin ich direkt ausgenommen worden. Also, das macht auch schon eine gute. Ja, gut. Ja, gut. Crazy, das ist crazy. Ja, Neuland. Ja, schön, oder? Bier? Biel ist wunderschön. Ja, ich habe schon bei ihm geschnurrt, so lange. Hey, eben. verstehe ich Mega geil. das? Sein Klauen. Also Polizei Bern, wir haben da gerade. Wir wissen, wer was läuft. Also wir haben einen auf Kamera. In Zürich. Jetzt hat. Nein. Ich glaube, In das Bern. war sie, oder? Ich glaube schon, oder? Ja, sowieso. Wir machen jetzt noch gerade den Stream fertig und dann. Dann können wir Fotos machen. Machen wir noch hier vom Zeitglocken gerade so. nein, oh Hey, Chat. Sorry, habe ich jetzt im letzten Chat nicht so gelesen, aber wir haben jetzt eine Führung gehabt und so weiter und so fort. Das heisst, wir haben jetzt nicht groß auf den Chat können eingehen da drin. Aber Nein, Mischung nein, ist nein. unglaublich geil gewesen. Ich hoffe, Bro, so nett die Leute, die jetzt noch da sind, ich habe keine Ahnung wie viel, aber ich hoffe, euch hat es trotzdem noch gefallen und es ist interessant gewesen für euch. Das ist jetzt mit dem Mischung vor allem Clip Farmer gewesen, da haben wir ein paar geile Clips können machen. Ich finde es eine geile Sache. Nein, aber er hat's auch mega geil gemacht. Ich habe es wirklich Er hat's interessant wirklich gefunden. geil gemacht. Darum habe ich auch nicht so viel. Ich dachte, weißt du was, mir ist der Stream ist scheißegal. Ich wollte jetzt einfach hören, was Ja, der schau, zeigen es hat. ist die, die im Stream sind, ich glaube, das sind auch die, die es auch ein bisschen juckt. Und die, wo das nicht juckt, die haben halt nicht mehr den Stream geschaut. Reden wir, Aber eben für die, die es gejuckt hat, ist glaube ich geil gewesen. Also ich habe es sehr geil gefunden. Und von dem her, Und, Day One, dürfen du, ist jetzt fertig, wir sind komplett im Loch. Katastrophe. Es ist Aber es 40 kann nur noch besser werden. Es war 40 Grad gewesen, unglaublich heiß. Ja. Wir sind viel langsamer gewesen als gedacht. Morgen Es geht. Wir haben schon gut aufgeholt. Okay. Morgen wird die längste Etappe von der Route. der Tour. Wir haben noch den Werbedreh. Wir haben noch Werbedreh. Ja, Es wird Scoop eine haben wir morgen auch noch. Ja, morgen wird ein strenger Tag. Morgen wird ein Vor allem strenger viel Tag. fahren. Und von dem her, Gruß und Kuss. Danke alles Jungs, bis morgen. Und bis morgen. Töffli Tag 2. Ciao, ciao. Ciao zusammen. Geschmack. Es läuft noch, es läuft noch. Ja, aber ohne Ton, oder? Doch, doch. Ich wollte noch was wegen dem Delay. Tschüss. Ich mach so. Ja, nicht.